So, e gemütlicher Freitagabend-Stream nach die letzten 2 Wochen meiner geschundenen Seele. Himmel, Herrgott, sag. So, YouTube Sepp, bequem di zu jetzt da. Zeit darf's werden. Zeit darf's werden. Wenn ich mich selber seh, dann müsst ihr mich auch sehen. HB. Ja, war halt nicht ganz so laut. Ja, gemütlicher Freitag. Eskalieren tut's nur am Montag am Mittag. So schaut's aus. Maxi, merci für deine 31 Monat. Habedritz, sag mal, was ist denn die Zeit? Ist 31 Monat. Auf viele weitere! Maxi, so mag ich das sehen. So, das mag ich. Maxi, merci dir. Habe die Ehre miteinander, übrigens, Birger, Freitag, 20 Uhr, Haggle to Baggle. So schaut's aus. Timmy Boy, ausnahmsweise mit kein Popomann. Kriegst du dir daheim. So schaut's aus. Sonntag, Ruhetag und Werbung. Pfui Teufel. Habt, was, wie Werbung? Moment mal, das wird gleich mal in aller Ruhe wird das gleich mal, nicht, dass ich da ein Hackerl vergessen hab. Warte mal. Das lese ich nämlich nur extremst selten. Was ist jetzt das wieder für ein Scheiß da? Zurück. Das lese ich nämlich nur extrem selten. Direkt am Anfang Werbung. Nix Werbung. Werbung ist deaktiviert im Stream. Weiß nicht, was das wieder treibt. Außer YouTube macht's jetzt so. Vorm Stream immer. Ja, das Allerbeste. Das Allerbeste. Von dem hab ich nämlich ganz viel. Das Allerbeste. Ich deaktiviere nur absichtlich die Werbung. YouTube schaltet einfach trotzdem, weil man weiß es nicht. Herr Gensler, merci für 73 Monate, du Geschubster. Melde mich aus Tokio zurück. Sauber wieder über welche Ozeane fliegt man da? Ich hab keine Ahnung. Blood Tiger, merci für den Resub. Mike, merci für den Euro. Kuss auf die Nuss. Habe die Ehre an den Felix, an den Flo, an den Sonntag Ruhetag, an den Löwensepp, an den Patrick, an den Herrn Bruckner, an den Herrn Schall, an den Ben, an den Flo, an den Frank, an den Ben. War das zweimal der gleiche Ben oder war das zweimal der gleiche Ben? Ich glaub, das war wurscht. An den Jodelmax, an den Levi, an den Andi Freier, an den Tom T, an den Winky, an den Forest Quarter, an den Jüdegü, an die 66 Kolbe, an den Hazi, an den Far. So, gleich mal wieder Ruhe jetzt mit Donations. Das ist sowieso schon wieder. Ich bin zu meiner Belustigung da, nicht zu einer. Spiel mal God of War weiter. Meter müssen gemacht werden. Ich hoff, dass ich mich heut nicht behindert anstell, ich bin ein wenig müde. Sorry, sorry, freiwillig, was ist, heut bin ich ein wenig müde. Muss auch mal sein. Zum Wochenende hin. Tami, merci für den 32, du weißt nicht. Mal wieder Zeit, sich einen reinzubirgern. Mister Genius! Zuwerfender Smiley. Kuss auf die Nuss. 10er ist 2, Schluss mit der Scheiße. Sofort. Steffi, was ist da los? Ich brich zusammen. Mein Mann hockt grad neben mir auf der Couch und singt: „Ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der Dreos aus Tirol.“ Ja, du weißt, was es ist. Ich hab so viel lachen müssen, wie ich deine Sachen gesehen hab. Du schreibst, sie hat wirklich. Ich hab heut übrigens die Liste von der Steffi gekriegt. Hab heut auch relativ ernsthaft damit begonnen, mit dem Jahresmerch. Dann lass mir wieder Zeit. Ja, wir werden auch wieder 100 Stunden reinbuttert über die nächsten 4 Wochen wahrscheinlich. Und ihr seht's dann, wenn's soweit ist. Vielleicht machen wir einen Zeichenstream. Also es wird diesmal ein bisschen schwierig, es ist diesmal ein bisschen anders. Ich mach nicht alles einzeln, sondern ein großes Gesamtes und dann wird wieder so viel gespoilert. Ich weiß noch nicht, ob wir im Stream einmal zeichnen, weiß ich nicht. Vielleicht einmal am Freitagabend. Aber was sind da 2 Stunden, da haben wir nichts. Ich verzähl wieder bloß den ganzen Tag und dann seht ihr wieder nichts. Ja, ja, klar. Steffi, merci, sagt ein Moin, schöner Gruß. Tobi, merci dir. Timmy Boy, ja, sorry, irgendwie spinnt mein Streamlabs ein bisschen, hatte gestern Geburtstag, also gratuliere mir gefälligst derzeit. Nö. Aber wenigstens sagst du's nicht durch die Blume. Alles Gute, Timmy Boy, nachträglich. Der Chef auf Maxi, nein! Hacke 2 your face. Nein! Schluss heut! Ich möcht keine goldenen Rahmen sehen! Schluss aus, pfui Teufel! Maxi, merci! Schluss damit! Wegen Five Nights at Freddy's Teil wurde so live streamen. Was? Orange Guy. Welche Rechtschreibung wurde so gelesen? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Irgendein von denen, der mir die ganze Zeit vorgeschlagen wird. Entweder der vierte Teil oder das mit dem Pizza-Ding. Das sind die, die lese ich am meisten. Ich weiß aber noch nicht, wann. Ja, vielleicht nächste Woche am Mittwoch. Schauen wir mal. Nächste Woche am Montag haben wir Paranormal Activity. Das es jetzt endlich ohne VR gibt. Das ist gut für uns. Das ist gut für uns. Sehr gut für uns. Kikifax, jetzt wieder in einem Monat. Da wird's zum Werfen. Aber es stimmt. Hergeheibet wird. Da, was ein Chris einer geheibet. Chris, Kuss auf die Nuss. Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Chris. Ja, du weißt, was es ist, ne? Wenn ihr mitmacht, weißt du, was es ist, ne? Schau mal bitte meine erste Dono. Ah, wo? Was saufst du denn heute? Hab ich's nicht gelesen wieder mal. Habe die Ehre, Birger. Aber schon nicht zur Pimmelung. Sind bereit für Ragnarök, Hagelberger, God of War. Yeah, it's the same shit, different donation, Alter. Saufen wir wieder was anderes! Aber ich kann mir's auch nicht nehmen lassen, dass ich sag, willst einen Harten trinken, Haken. Hilft nicht. Löwensepp, merci dir. Schluss jetzt damit. Stefan, merci für den Resub. Servus, Zeichenstream, Freitagabend. Nein, Freitag. Oh, 14. Kann man um 2 Nachmittag mal. Schauen wir, wer da da ist. Der Lenny! 37 Monate, Birger, du bist wahnsinnig. Jedes Mal wieder gerne da, danke. Das freut mich! Also wenn's nach 37 Monaten net langweilig wird irgendwann einmal, dann wird's die nächsten 37 wahrscheinlich aa net langweilig. Glaub ich jetzt einfach mal. Der Sonntagssepp, Achtung, Witz, was ist das Gegenteil von Schwein? Wurscht, warum? Bei der Wurscht ist das Schwein im Darm und beim Schwein andersrum. Ja, geht so. Ich find eher viel lustiger die Frage so, wann ist der Erste auf die Idee gekommen, überhaupt e Wurscht zu machen? Das ist dasselbe wie mit dem Kuhmelken. Das ist genau dasselbe. Weißt du, was wir machen könnten? Wir könnten jetzt das Schweindel schlachten und dann essen. Nein, ich hab viel besser eine Idee. Wir nehmen das Schweindel, reißen ihm seine Eingeweide aus, zerhäckseln wir's in ganz kleine Batzel, dann stopfen wir's in seinen eigenen Darm. Dann grillen wir's und dann fressen wir's. Ja, das ist eine geile Idee, das machen wir. Wann? Wer? Wer und wann? Versteh ich nicht. Was soll das? Timmy, merci dir, danke. Aber kein Stream. Versteh ich nicht, versteh ich nicht. Könntest du dir vorstellen, dass es was für dich wäre? Was? Was? Orange Guy, was schreibst denn du? Bist du besoffen? Gut, es ist Freitag 8, da haben wir schon mehrere, schon früher einen Rausch gehabt. Oh ja, ich weiß es eh, was es ist. Der Folgi schreibt, der Birger, geiler Aff, was hältst du vom neuen In Extremo Album? Hab ich noch nicht angehört. Na, jetzt. Du woßt das ja, wie es is, ne? Ja, bei dir und bei dem Spiel weiß ich's tatsächlich. Sag ich ausnahmsweise nix. Okay? Außer Dankeschön. Und ich reg mich nicht auf und okay. Okay? Ist das akzeptabel? Freier, ist das akzeptabel? Wer wird denn da schon wieder angezeigt? Der Lutz. Warum nicht? Warum nicht? Lieber gebe ich dir die 15 Euro, als auf der Wiesn eine Maß zu saufen. Ja, okay. Von dir habe ich mehr sich vor Lachen auf den Boden Ja, aber ich darf da sitzen ohne die 15 Euro. Das ist halt die lustige Geschichte. Herr Lutz, ich weiß nicht, warum sie nicht angezeigt worden ist. Ich retrigger jetzt einfach, vielleicht geht's dann. Stefan, merci für den Zwickel. Erstmal zwei Titel bestellt. Auf entspannt. Wie, was ist denn heut? Ja, okay, ich kann's verstehen. Es ist Freitag, da lässt man einfach dreiviertel Hirn in der Arbeit liegen oder in der Schule oder sonst wo und daheim brauchst du's eh nicht, ist eh wurscht. Was ist da los? Stefan, merci für den Zwickel. Merci für deine zwei T-Shirt-Bestellungen. Misa hat auch grad geschrieben, neuer Merch kam gestern an. I love it. Das freut mich sehr. Das freut mich sehr. Es haben auch einige so ein Ding bestellt in sämtliche Formen, T-Shirts und was ich, auch die alten und was weiß ich. Ich hoffe, es bereitet Freude und es entspricht euren Qualitätsanforderungen und wenn nicht, dann zurück damit. Sie tun mir damit nicht weh. Oder ich werde euch nicht grantig zurückschreiben mit: „So eine Scheiße! Das ist behindert!“ Wenn's mein eigener Shop war, also ist ja irgendwo, wenn ich selber war, dann vielleicht schon. War vielleicht sogar ein lustiger Marketing-Spaß. Wer weiß. Na, haben schon mehrere dumme Sachen funktioniert, die ich gemacht hab. Lindsay, merci für den Euro. Was ist eigentlich mit Frostpunk 2? Ja, soll nicht so geil sein. Deswegen hab ich das so ein bissel unter den Teppich eingekehrt. Wenn dann da, merci für 44 Monate, mit der Maus, merci für 43 Monate, 3,50! Was steht da? Habe die Ehre, Big Hackel to your face. Daher kommt übrigens der Ausdruck Hackfresse. Ja, das kann sein. Miller Maus, servus Chef, danke auch von mir. Frau vom der Lenny, auf einen geilen Stream. Wir machen es uns jetzt bequem. Zeit darf's werden. Frau Tittensee! Hab ich auch schon lange nicht mehr gesehen. Servus, Familie Tittensee am Stein. Hab ich schon lange nicht mehr gesehen. Tittensee, sehr gut, sehr gut, sehr gut. So, jetzt ist 8 nach. Weißt du was? Schluss jetzt mit einer Donation-Scheiße da. Kruzifix nochmal, wir fangen mal jetzt an. Fangen wir an! Ja, dann mal anpimmeln da. Vielleicht soll ich erst mal ein Spiel starten. Das dauert ein bisschen. Ja, das dauert ein bisschen. Das dauert ein bisschen. So, hier God of War Ragnarök starten. Oh, ich hab extra, was für eine Juli-Übereinstimmung, halt die Maul jetzt. Patches sind runtergeladen. Der Kubala-Sepp ist auch am Start. 32. Hab auf der Wiesn zu viel Geld dagelassen, deswegen kann ich dich leider nicht zur Verzweiflung bringen. Also warum hast du einen Gickel und zwei Maßen gekauft? So lang schon. 32, ah, du bist ja schon ziemlich lang dabei, das stimmt. Das stimmt, das stimmt, das stimmt. Mir kommt's vor, als hätt ich den ersten Goldenen Rahmen erst vor 2 Wochen gelesen. Was da los ist. Kubala-Sepp! Merci dir, Schluss aus jetzt. Pfui Deiwel. Schluss aus, pfui Deiwel. Oh, im Hintergrund fängt das Spiel an. Was ist denn jetzt deren? Gamepad in die Hand. Jetzt müssen wir erst mal herausfinden, wo wir überhaupt waren. Ich weiß noch, dass wir mit dem Atreus stehen geblieben sind, weil ich mich seit 2 oder 3 Wochen mittlerweile, wann haben wir das letzte Mal gespielt? Am Montag vor 2 Wochen, glaub ich, die ganze Zeit schon aufregen muss. Kruzifix, ich kann nicht weiterspielen, weil es keine Nebenquests gibt, weil ich aus dem Atreus-Scheiß rausgekommen bin. Vergangenheitsbub! Ja, Bub oder Birger, scheißegal. Warum zur Hölle hast du das nicht fertig gespielt? God damn it! Schnaunzen jetzt! Wieso sehen Sie nichts? Weiß ich nicht. Achtung! Hoppala, falsches Ding eingestellt. Ja, siehst das? Ja, total ahnungslos, das ist Wahnsinn. So, da sind wir. Da dän mer gar net lang umenand. Achtung, Gamepad geht aa, wunderbar. Mir gehn auf Fortfahren und dän mer weiter. Also, ich weiß, dass mer beim Atreus stehn geblieben sind. Ich glaub, mir haben uns davongeschlichen, während der Bab geschlafen hat. Erkunden Sie die Welt, um wertvolle Ressourcen zu finden. Die Welten stecken voller versteckter Schätze. Ja, das mach ich offstream. Mir spielen nur die Hauptstory, damit mer ein paar Meter machen. Ja, genau. Ja, ich erinnere mich schon noch. So, wie ist jetzt der Bums da gegangen? Ja, du kannst mich gleich einmal. Oh Gott. Jetzt kommt das Kartoffel mit dem Gamepad wieder, das wird wieder Zeit dauern, bis ich da. So, warte mal, wenn mer so mal vielleicht. Ah ja. Man hat doch da irgendwelche verschiedenen Dinger aufladen können, oder net? Warte mal, machen wir das so. Das ist Schädel. Zuhauen, stark zuhauen, das kriegen wir hin. Was haben wir noch so? Da, glaub ich, kriegen wir noch erst was, dass wir da durchkommen. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Ja, gut. Haben wir schon wieder drin, wird schon gut gehen. Mister Genius, Mister Kubala, hast wenigstens ein Lebkuchenherz von mir gekauft. Warum hast du ein Lebkuchenherz? So, wo müssen wir jetzt hin? Ich muss zuerst das Schaltteil zerstören. Was? Wie kann man das von da aus? Da kann man nicht. Wie kommen wir da wieder zurück aus? Da ist auch noch was. Ja, wieder zurück aus. Ja, wie soll ich das zerstören? Also, ich brauche nur einen anderen Winkel zum Klingstein. Ja, das ist mir schon klar. Das ist mir schon klar, dass wir da noch einen Winkel zum Klingstein brauchen. Aber können wir das da schon wegmachen? Nicht so hundertprozentig, glaub ich. Jetzt wart einmal, jetzt, da schlagen wir erst einmal ihn da. Ja, nicht, dass der noch meint, der kann jetzt da lang aufwachen, und ihn da schlagen wir auch noch. Ain't nobody got time for that. Was ist denn jetzt da wieder? Na ja, Pappel! Was zur Hölle? Der Bürgersteig ist erreicht! Gut, war mir klar! Warum haben eigentlich alle Leons zu viel Geld? Kann mir das irgendjemand erklären? Merci dir, schöne Grüße nach Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn, haben wir schon lange nicht mehr gehabt im Chat. Rein damit! Und Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt, jetzt im Ernst! Ich bin halt wirklich zu meiner Belustigung da, nicht zu einer. Ihr glaubt es bloß wieder nicht. So, die Frage ist jetzt, was müssen wir da halten? Norbert! Welcome to the squad. Danke für deine Mitgliedschaft. Kuss aufs Nuss. So, ich bin komplett verwirrt. Recht viele Optionen gibt's nicht. Wir müssen das da wegmachen können, oder nicht? Kann ich da vielleicht nach rechts springen? Warte mal. Kann ich da umspringen oder so? Nein, kann ich nach unten springen? Nein. Chefe muss ich noch auf die andere Seite schieben. Oh, das stimmt. Stimmt. Warte mal. Ich kann da nicht. Spinnst jetzt total, oder was? Überseh ich da schon wieder was? Schluss jetzt. Genius, merci dir. Da oben. Kann ich von da auf? Da ist auch wieder irgendwas. Wo runtergefallen? Kann ich von da vielleicht? Probieren wir's mal. Ist das jetzt gegangen? Ich mein, ich seh doch da das Schallding da. Aber da wird mich das Spiel nicht lassen, ne? Da mein ich, wird mich das Spiel. Das kann doch niemals sein, oder? Das ist doch sauber jetzt. Das ist doch sauber. Was haben wir da wieder gefunden? Zerbrochene Rune. Okay. Schauen wir mal. Nein, da kommen wir nicht hin. Der rote Topf. Ja, ja, warte mal, vielleicht kann ich den von da. Warte mal. Okay, bitte schnell. Halt mein Maul! Kenn mich schon aus. Oh, erster Parry! Örvaita! Alles klärchen. Ja, wenn der erste Parry gleich wieder perfekt ist, haben wir schon wieder drin. Könnte, er würde durchdrehen. Kann man da? Ich müsste nichts verbergen, wenn er mir vertrauen würde. Wie kann ich dir vertrauen, wenn du lügst? Stimmt. Gutes Argument. Schnell gesponnen, unser kleiner Atreus. Vogel! Wenn du auf mich gehört hättest. Kann ich nicht dasselbe sagen? Was meinst du, von wem ich das habe? Oh, das stinkt nach Schlägerei. Du weichst mir gleich wieder aus. Darüber! Gut. Das war nix. Hab ich auf B net irgendwie e Ausweichrolle gehat oder so? Offensichtlich net. Und das? Zauber! Vielleicht hätten se einfach so gemacht. Der Hagelfeuer passt ja irgendwie aa net. Was ist mit dir da oben? Dein Maul dann. Lehm, Kiste, Kiste. Um Gottes Willen, das war so klar, dass ich mir am Anfang wieder mit dem Kampfsystem anstelle wie der letzte Vollidiot. Warum vertraust du ihr nicht? Warum erzählst du mir nichts? Wo wir hin müssen, hab ich gefragt. Kann man aufspringen? Ja, kann man aufspringen. Kraxelbert. Los geht's. Was haben wir da? Da ist was drin, ich weiß genau. Ist da was drin? Hacksilber, ist gut, ja, die Hacksilber. Da lang oder da lang? Oh ja. Wow! Kann ich net aa irgendwie schneller schießen, oder? Hab ich da jetzt mal auf L2 drücken müssen beim, das versteh ich net. Achtung! Map! Ich weiß net, was der richtige Weg ist. Ich sag das gleich. Ich sag das gleich schon. Gehen wir nur, jetzt schau ich erst den anderen Weg rein. Da haben wir auch was. Kartoffel, ey! Mich trifft net einmal ein Eimer, der irgendwo umeinander hängt. Scheiß Gamepad, scheiße. Was haben wir da? Da was drin? Ist da wer drin? Ist da wer drin? Ah, schau her, hat sich schon rentiert. Hat sich schon rentiert. Das Beste war, wie er versucht hat, mit der Faust wieder Papp einzuhauen. Käfer! Irgendwas läuft hinter mir, was? Ich hab da grad definitiv Schritt gehört, das war net ich. Elch? Was tut der Elch da? Also weg. Das ist doch mit Sicherheit sie, oder? Mir suchen doch die komische Hex, die uns umbringt. Was soll das? Go away. Okay, tschüss! Lieber gleich zusammendroschen. Vogel hab ich gehört. Gut, über die Helchkur. Vogel! Okay. Ich bin wohl auf dem richtigen Weg. Oh, was haben wir drin? Nicht bloß ein Kompass. Was für ein Kompass? Brauch keinen Kompass. Haben wir nicht, wir haben doch einen Halbgott. Kann ich nicht rumfliegen? Was ist das? Nachtmare. Komischen fliegenden Augenkackviecher. Oh, kistige Kiste. Merken wir uns einmal, vielleicht finden wir's noch. Oder hätten wir wahrscheinlich jetzt schon anders gehen müssen. Gleich zusammendroschen, den wir gar nicht lang umeinander. Schau, dass du lang gewinnst. Schau, dass du lang gewinnst. Ich hab keine Zeit für so einen Scheiß. Ah ja. Zauber! Was geht da durch gegen den? Ich weiß nicht, was ich gegen den tun soll. Gaulva! Ich weiß, was ich gegen den tun soll. Oh, den haben wir auch noch nicht gemacht. Action. Ja, was? Zusammenklauen oder aufs Maul kriegen? Geh mal. Wer ist denn du, Mensch? Sauber auf den Kopf schlagen, du Kasper, du. Oh, gut. So, du bist jetzt tot. Ja, du bist jetzt tot. Aufs Fressbrett! Was ist mit dir? Stirb. Da ist noch was hinter mir. Was ist da hinter mir? Ach, das sind die Typen da draußen. Ja, gut. Schund mitnehmen. Das gute Kacksilber. Das nehmen wir. Kannst mich mal. Hoppala. Ich kann das, richtig? Ja, ich kann das. Sehr gut. Freya dürfte nicht mehr weit sein. Ich muss nur diese große Tür finden. Skalva! Easy! Ah, das hätt ma noch können. Hab ich übersehen. Hab ich übersehen. Ja, kemma schon wieder rein. Wird schon, wird schon. Wird einem schon. Du, das wird einem schon. Was ist jetzt da wieder? Louis und Leons, alle, die mit L anfangen, Schluss jetzt mit dem Krampf. Ich hab überhaupt nicht aufgepasst. Was war das? Misa. Schäflein, geh auf die andere Seite, wir sehen dein Leben nicht. Oh, scheiße, stimmt. Mann, da müssen wir uns umbauen. Da bauen wir uns um, haben wir alle Zeit der Welt, Kinder. Misa, da hast du absolut recht. Schande über mein Haupt. So, hier, transformieren, horizontal spiegeln. Gut, den haben wir bis jetzt noch gemacht. Okay, da muss ich her. So. Doch dei Maul. Trottel aus dem Internet. Pit, merci für 22 Monate. Louis, Schluss jetzt! Have a good stream. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Kauf ein T-Shirt oder zwei. Ja. Schön, dass da Leute übrigens immer noch lachen. Mir wird das allerdings auch nicht langweilig. Tu dich nicht an. Da, hier, Kiste! Das war ein Like wert. Das war das Highlight des Streams heute. Ich bin gespannt, was wir heute wieder für grantige. Oh, wir haben ihn gefunden. Ihn haben wir nicht gesucht. War der nicht mit uns unterwegs? Bist du zur Vernunft gekommen? Ja, ich meine, ich überlege es mir nicht anders. Ha! Du hast doch Zweifel. Natürlich werfen wir den. Hey! Hast du die nie? Besser als etwas zu bereuen. Ich weiß nicht, ob ich dir da zustimme, aber bitte mach weiter. Die Reue ist vielleicht auch nicht weit. Was soll man das jetzt sagen? Ja, das ist die Tür. Ja. Das ist die Tür. Denk nur dran zu schreien, wenn sie dir ans Leder geht. Danke. Wir gehen ja jetzt freiwillig zu der Hex, oder? Die uns eigentlich umbringen will. Das ist ja eigentlich unser Plan so. Um so ein bisschen rauszufinden, wer zur Hölle sind wir, was wollen wir eigentlich, wo wohnen wir? Wie? Kann ich eine alte Freundin nicht besuchen? Da ist nur mehr Ist doch nichts dabei, oder? Ich meine, nur weil ich für den Tod deines Sohns verantwortlich bin, heißt das nicht. Ja, das sollte ich wohl nicht erwähnen. Bisschen kraxeln. Wie bitte, Freya? Warum ich das um den Hals trage? Die Pfeilspitze, an der dein Sohn starb? Gute Frage. Ich bin so tot. Ja, aber warum geht man? Mein Gott, junge Buben sind halt einfach dumm. Junge Buben sind halt einfach nicht so gescheit. Wird schon schiefgehen. Das Einzige, was ich weiß, ist, wenn sie älter werden, werden sie auch nicht gescheiter. Das ist alles, was ich weiß. So, jetzt wird's interessant. Oh, da haben wir schon eine Cutscene. Okay, bitte lehnen Sie sich zurück, ich halt mein Maul. Wie versprochen. Norbert, merci dir. Freya! Wärst du bei Sindri geblieben. Halt! Stopp! Dein Vater. Wo ist er? Nicht hier! Schickt er dich? Nein! Er weiß es nicht! Basti, merci. Weg. Er nahm ihr den Sohn. Wieso glaubst du, ich tue nicht dasselbe? Die Frage. Die ist echt scheiße wütend. Weil du besser bist. Wettest du dein Leben darauf? Wirklich, ja, anscheinend. Du denkst, du kennst mich? Du hast mich noch nicht getötet. Während du überlegst, lass mich doch los und ich sag dir, warum ich hier bin. Es hat keinen Sinn, deinen Vater zu verteidigen. Sein Schicksal steht fest. Aber du weißt, wer an allem schuld ist. Ich komme nicht ran an Odin. Und ich brauche es nicht. Ragnarök holt ihn. Ja? Und ich sag dir jetzt, er war in Midgard. Er kam zu uns, bot uns Frieden, wenn wir ihn nicht bekämpfen. Sagt, Ragnarök sei abgewendet. Er lügt. Kann sein. Aber laut Groas Prophezeiung hängt alles von einer Armee Riesen ab. Die Riesen warten auf den Krieg in Jötunheim. Nein, ich war dort. Da ist keine Armee. Nicht mal ein Riese. Nur ich. Sie weiß nicht, dass er ein halber Riese ist. Was ist, glaub ich, halb Riese, halb Gott? In Jötunheim erfuhren wir es. Mutter war die letzte Hüterin unseres Volks in Midgard. Und das ist noch nicht alles. Die Riesen haben Prophezeiungen über mich. Sie kennen mich als Loki. Ich glaube, ich soll helfen, Odin aufzuhalten. Irgendwie. Aber da alle Riesen tot sind und du nicht kämpfst, hat er schon gewonnen. Arbeiten wir doch zusammen. Du kannst wieder kämpfen. Davon bin ich weit entfernt. Na schön. Schon gut. Die hat doch Extension. Aber wir fanden Tyr. Du könntest mit ihm reden. Tyr ist am Leben? Ja. Stimmt, den haben wir befreit. Wir befreiten ihn aus Svartalfheim. Weiß ich auch noch. Unmöglich. Die neun Welten sind geschlossen für alle. Nein. Wir öffneten den Weg. Wir wissen nur nicht, was jetzt. Aber wenn wir uns alle verbünden. Genug. Genug! Oh, wir kommen jetzt zum Bosskampf. Verschwinde von hier. Geh und komm nicht zurück. Geh, bevor ich mich besinne. Erwarte nicht dieselbe Gnade für deinen Vater. Oh, oh. Geil gemacht ist schon. Siehst also sofort wieder die Production Value aus die Cutscenes und aus dem Motion Capturing. Der Benny hat's eh auch grad geschrieben. Zu Sindri nach Hause zurückkehren. Neuer Wissenseintrag. Dei Mama ist ein Wissenseintrag. Muss ich da jetzt wirklich zurückgehen? Oh, Kiste, Kiste. Ich glaub, irgendeinen Odin-Graben hab ich, glaub ich, auch grad gehört. Metallreste aus Tyrs Tempel, verschmolzen mit Klingstein, der mit dem Geist des Kriegers widerhallt. Das ist ein Accessoire, was kann das? Achtung, na, da müssen wir her. Achtung, Rüstung, Accessoire. Was kann das? Schallnachbeben. Nahkampfangriffe auf Gegner, die von Schall betroffen sind, fügen zusätzlich Betäubung zu. Verbesserungen erhöhen die zugefügte Betäubung. Ja, die können wir mal direkt da reinstecken. Kann er auch irgendwie sein Ding aufladen? Seinen Nahkampfangriff aufladen? Nicht, gell? Das kann bloß der Kratos. Und bei ihm ist halt einfach bloß das Ding da. Oder wie tun ich einen Nahkampfangriff mit Schall aufladen? Keine Ahnung. Ich hör einen Vogel. Ich hör einen Vogel. Ich hör hier einen Vogel! Was ist hier los? Vogel! Vogel hat sich in Schall und Rauch aufgelöst. Na schön, ich bin nicht tot. Aber Antworten habe ich keine. Also war das alles vielleicht nur große Zeitverschwendung? Ja, vielleicht. Was ich bei Sindri niemals zugeben werde. Na, niemals. Oh, vor allem können wir so springen. Alles klar. Alles klar, Bübele. Ja, ich hab einen Vogel ausgelassen, ich hab schon gesagt. Gut, dass ich gerne klettere. Das ist absolut richtig. Und da mit dir. So, ein Schlägern der Magier. Was ist jetzt da wieder herin los? Auf, den Schund nehmen wir mit. Ah, Ymir sei Dank. Dir geht's gut. Wie ist es gelaufen? Ich dachte schon. Sindri, ich hab doch gesagt, ich kann das. Aber sie wird uns wohl nicht helfen. Warum nicht? Wo ist deine Halskette? Oh. Das wird der Papa wissen wollen. Ich hab nachgedacht und sie abgelegt. Sie hat sie, nicht wahr? Heute war dein Glückstag. Also erzähl, wie war es so mit dem Chaos? Ich. Das war gerade repariert! Gaulver! Ich habe immer noch meine Tricks. Falls du mich brauchst, stehe ich hier hinten. Oh, hätt ma blocken kenne. Nachtnarre! Du bist schlecht! Den da schlagen ma einfach! Ach, du. Gaulver! Mario, den Kick, nein! Das repariere ich später. Los, verschwinden wir hier, bevor noch etwas uns umbringen will. Was hat's denn bei ihm jetzt wieder zrissen, was er später repariert? Verzeih mir, aber erzählen wir deinem Vater davon? Schließlich hast du reinen Tisch gemacht. Niemals. Dann bist du tot. Ah, stimmt, man kann ja an Sindri viere schicke bei ihm, anstatt wie umdreht halt wie beim Kratos, dass man ihm Pfeile schießen lässt. An das hab ich jetzt nicht gedacht. Guter Tipp, Mister Bernie. Sehr guter Tipp. Ja, Vollsprint. Haben wir zum Metamor, kommen wir nicht zum Landefilm. Oh, lass mich raten, nochmal Schlägerei. Das eh auf? Oh no. Gaulver! Oh, au! Au! Fix, magst du auch einen? Wo? Hinter mir. Damn it. Wenn man immer wieder mit LT Okay, zurück zum Alfheim-Turm. Wie war das? Da hat man ziemlich geiles Auto-Aim, hab ich gespannt. Gab es einen Unfall in der Nein, nein, das steuer ich natürlich alles selber. Ja, klar. Wo müssen wir hin? Ah, warte mal, da müssen wir lang. Da waren wir schon mal, das weiß ich noch, da haben wir durchgekraxelt. Ich ging zum Seelensee in Alfheim, um ihn zurückzuholen. Legionen von Seelen versuchten, mich aufzuhalten. Ich spüre immer noch, wie sie über meine Haut kriechen. Allerdings konnte ich nur drei seiner vier Seelenteile zurückholen. Sindri. Brock dachte, er war bloß ohnmächtig. Ich habe ihm nie die Wahrheit gesagt. So ein geiler Jack Sparrow-Lauf. Das nagt wirklich an mir. Du musst es ihm sagen. Er hat ein Recht darauf. Wenn die Zeit kommt. Warum lauft denn wie Vollidiot so? Das ist nicht dasselbe. Wirklich? Jetzt? Gaulver! Einen Augenblick! Haben wir uns in diesen Angriff gedenkt? Bin ein Brutaler. Bin ein Brutaler. Jedenfalls hast du was Gutes getan. Müsst euch schon mehr einfallen lassen. Du hast Brock gerettet. Da müsst ihr euch schon mehr einfallen lassen. Nein. Mister Darth Yoda habe ich eine Wahl. Eine, die nicht meine war. Also er drückt. Kannst du dich richten, Sindri? Eine Wahl. Ich. Der Feiderstügel. Ich konnte nicht allein sein. Mein geschultes Auge sagt es. Die anderen Zwerge mieden uns, als sie ihn sahen. Wir gingen, hielten zueinander. Na ja, Vergangenes ist vergangen. Es muss dich nicht beschränken. Gehen wir heim, bevor Vater aufwacht. Das ist heute Nacht vielleicht dein bester Einfall, Tre. Tre? Ist ein Klappe. Was ist Tre? Oh Mann, jetzt ist schon wieder verloren worden. Hat er uns gerade so ein bisschen eine Backstory gegeben zu sich und zu seinem blauen Bruder? Darf ich dir keinen Spitznamen geben? Hat das denn einer? Wie du meinst, Lok. Nein. Lok. Das war noch schlimmer. Hab's beim Aussprechen gemerkt. Der scheiß Zwergendepp ist so gut. Wollen wir? Ich liebe ihn. Tür ist nicht gleich Tre. Das stimmt. Tür Tre. Bekannt als Türtreterin. Ich will nicht mit leeren Händen kommen. Nach dem Fehlschlag mit Tyr Heiliges Kanonenrohr. wollte ich nur. Mal langsam, kleiner Jöten. Drehtür. Tyr hat deine Erwartungen vielleicht nicht erfüllt, aber ein Fehlschlag? Du hast ihn vor einem schlimmen Schicksal bewahrt. Das ist nicht wenig. Und hey, vielleicht hilft er uns ja doch noch. Vielleicht. Aber Vater macht dabei nicht ewig mit. Wo ist denn der Hut? Er hat wahrscheinlich schon unser nächstes Versteck ausgesucht. Tja, machen wir es nicht schlimmer, indem wir erwischt werden. Wenn wir ankommen, verwische ich unsere Spuren am Tor und schleiche hintenrum. Und du verhältst dich unauffällig. Aber schnell. Jetzt mach die Bumsbude auf, damit mer abhauen kennen. Los jetzt da. Los, los, los. Und wir müssen uns wieder einschleichen. So ein geiler Jack Sparrow-Lauf ist der beste. Wo haben wir da, wir haben da durchs Dirl eingeschlichen, oder? Möchtest wetten, dass er schon wach ist und dass wir jetzt die Standpauke unseres Lebens kriegen? Wo kommen wir rein? Wo bist denn? Wo ist jetzt der Zwerg hin? Wo ist der Zwerg hin? Ich muss doch da nicht durch den Haupteingang rein. Das war nur dumm, oder nicht? Oh, oh. Das ist nicht die Gefahr, die mich besorgt. Trauen wir dem Pfad, den Sie für uns wählen werden. Ich traue Ihrer Weisheit. Und näher kommen wir nicht an Ihren direkten Rat. Wo warst du? Bist du sicher, dass die Riesen nicht zum Krieg raten? Ich sagte, sie sind weise. Nach meiner Erfahrung geht das mit Frieden einher. Oh, kleiner Bruder! Hab ich's doch gewusst. Atreus, wo warst du denn? Pinkeln. Ich hoffe, ihr habt Hunger! Wie ein Bär. Das ist also seine Ausrede. Ich war bieseln. Okay. Sind alle so ausgeruht wie ich? Bin gleich unten. Verdammter Zwerg. Wie isst eigentlich der Kopf auch? Das tät mich interessieren, wie. Sind das Würstchen? Würstchen? Klar, warum nicht? War Essen früher nicht besser? Dann würdest du sicher gerne mal für diese Bande kochen, hä? Warum spuckt er nicht sein Brot? Abgemacht. Was? Atreus, wir planen das nächste Ziel. Oh, und wo geht's hin? Alfheim. Die Heimat der Alben. Nein, nein, nein. Alfheim? Du hast Alfheim und wir ziehen dahin? Nein, sag's nicht. Hinziehen? Zu einfach. Nein, wir suchen Informationen. Alfheim hat früher Melmac geheißen. Ja, egal. Dein Vater sagt, du hast ihn gefunden. Groa? Hüterin des Wissens? Oh, vielleicht kann ich dort ein Geheimnis lüften. Ja, warum nicht die Seherin, die alles sah? Ich wusste nicht, ob du... Egal. Klingt toll. Alfheim. Hey, vergiss nicht das, womit du dorthin kommst. Ein Ei. Was deren se denn, warum? Wisst ihr was? Ich baue einen größeren Tisch. Mehr für mich. Sehr gut. Der Pfad nach Alfheim reisen. Sehr gut. Du willst uns wirklich begleiten? Ja, das war wieder göttliche, göttliche kleine Einspieler. Also, wenn dein Vater bereit ist, sollte ich sagen. Ich baue einen größeren Tisch. Wenn mein Rat euch helfen kann, die gesuchten Antworten zu finden, ist das das Mindeste, was ich tun kann. Zauberhaft. Und ich glaube, es wird mir gut tun, das Licht von Alfheim wiederzusehen. Dieses Albenlicht ist verdammt gut. Mann, jetzt hätt ich auch gern so ein Zwergenwürstel. Der ist sehr geil. Schau hier, die schauen voll gut aus. Also, von wem stammt dieser Plan? Oh, von Mimir natürlich. Ich habe nur gefragt, wie du mich gefunden hast, und er erklärte mir die geheimen Prophezeiungen in den Jötnar-Schreinen. Faszinierend. Dann listeten wir die Schreine auf, die wir gesehen hatten, und dein Vater erinnerte sich, dass er den Groa-Schrein vor dem Tempel des Lichts gefunden hatte. Und jetzt, da wir tatsächlich nach Alfheim können, wurde der logische nächste Schritt völlig klar. Der klügste Mensch der Welt folgt immer dem logischsten Weg. Sogar ohne Füße. Bitte verzeiht mir den Scherz. Ich mochte unsere Gespräche immer sehr, wisst ihr? Ja, und es ist schön, dich wieder als freien Mann zu sehen. Und da beißt's jetzt bei mir schon wieder ein bissel aus, was für Groar irgendwas und Alfheim und Seherin und, und danke auch an dich, Brock. Diese Kleidung ist besser, als ich verdiene. Verdammt richtig. Nicht zu vergessen, was Brock beim Hausherrn eintauschen musste, um den Yggdrasil-Samen für euch zu kriegen. Beim Hausherrn? Er ist nicht der Hausherr. Na gut. Dann, wie schauen wir aus? Hauen wir ab, oder was? Kann ich jetzt halt einfach da sitzen lassen? Was ist der Plan? Ja, dann, Meter machen und gehen. Hätt ich gesagt gehabt. Bin hinter dir. Wir treffen uns gleich beim Tor, Freunde. Käpferl mitgenommen. Im Vorgänger war Groars Schrein in Alfheim und dieser sagte schon Ragnarök voraus. Boah, leck, das weiß ich natürlich nimmer. Das ist dann doch ein bissel lang her. Und bei meiner Auffassungsgabe weißt du eh, wie's ist. Verzeihung, bitte. Oh, kriegen wir wieder ein Gadget? Darf ich mir dich mal ansehen? Ganz kurz, versprochen. Wer ist denn jetzt? Oh! Ach, Meine Güte, was für ein strammer Körper. Bestimmt in der Lage, die vielfältigsten Akte der Gewalt auszuüben. Was ist hier los? Das Eichhörnchen, das den Weltenbaum hütet. Dieser köstliche Duft. Ist das... Verzeihung, bitte. Was tut er jetzt? Ah, ja. Bernsteinharz. Köstlich nussig mit einem Hauch von Tintenfisch. Wer ist das? Kein Freund kulinarischer Experimente. Halt, wenn du Ratatöskr bist, warum bist du so anders, wenn wir dich rufen? Lange Geschichte. Doch du hast recht. Ich bin wirklich Ratatöskr. Was ihr als Ratatöskr kennt, ist eine Spektralerscheinung. Und obendrein eine besonders fiese. Für mich ist er so weit von mir entfernt, dass er eine eigene Person ist. Apropos. Bitterkeit, möchtest du deine Freunde sehen? Verpiss dich, ich will nicht! Ich schätze, das war wohl zu erwarten. Aber egal. Ich habe jetzt den Bernstein für dich weggelutscht. Willst du den Samen zurück? Ein Samen? In der Tat. Ein Samen von Yggdrasil, genauer gesagt. Seit meine Zwergenpächter alles etwas umgestaltet haben, braucht man solche Samen, um neue Ziele an meinem Baum zu öffnen. Dein Baum, was? Ja, mein Baum. Hier, ich zeig's euch. Was zur verfickten Hölle passiert hier? Was zur verfickten Hölle passiert hier? Ah, dafür hat der gute Meister Brock einen Alfheim-Samen gebraucht. Du hast eindeutig etwas Wichtiges zu tun. Okay. Welten voller Möglichkeiten. Pfade verzweigen sich wie Äste des Yggdrasil. In Alfheim wartet eine lange und schwierige Reise. Das Trainingsgelände von Niflheim birgt geheime Belohnungen. In Svartalfheim gibt es vielleicht noch unerledigte Angelegenheiten. Wählen Sie mit Bedacht. Ich kann da jederzeit wieder zurück. Und dann gehen wir jetzt natürlich, für mich hört sich Alfheim nach der Hauptstory an. Mal fortfahren. Neue Samen. Neue Yggdrasil-Samen für Alfheim und Niflheim wurden erworben. Wählen Sie ein Reich, in das Sie reisen möchten. Dass ich ja offstream ein bissel was tun kann. Ja, zum Leveln und dann die Rüstungen umeinander pimmeln und den Scheiß. Das, was halt im Stream nicht so ganz interessant ist wahrscheinlich. Welt zum Reisen verfügbar, drücken Sie A, um die Karte zu öffnen. Gesammelte Yggdrasil-Samen ein. Verfügbare Quest nach Alfheim, ach so, das Der Samen, den du gefunden hast, öffnet ausgerechnet Niflheim. Diese Welt ist uralt und leicht klebrig. Es heißt ja tatsächlich Niflheim. Ich lese aber Nilfheim, ich Depp. Ich war für Milfheim. Da ist Nuspliheim, Jötunheim. Svartalfheim steht euch offen, falls ihr noch unerledigte Angelegenheiten bei den Zwergen habt. Ich verstehe. Und dann, die Hauptaufgabe ist immer orange und die Nebenaufgaben sind immer blau. Wir halten uns an die Hauptaufgaben, da machen wir weiter. Der Weg zum Licht. Eine lange Reise wartet hinter dem Tor von Alfheim. Treten Sie hindurch, wenn Sie bereit sind, oder erkunden Sie andere Welten, um sich vorzubereiten. Komm ich da wieder zurück? Weiß das jemand? Das ist das Einzige, wo ich mich spoilern lass. Komm ich da wieder, kann ich da von den Tore, wenn ich irgendwo in Alfheim eins find, kann ich da wieder zurück? Mittendrin dann. Werren mer außerfinden müssen. Strönd! Da spring ich immer. Was ist, da spring ich wieder? Nuspliheim. Ja, schreibt der Kai. Gut, das wollt ich hören. Dann machen wir jetzt da weiter. Und auf nach Alfheim. Sehr gut, Dankeschön für die Information. Vielleicht kannst du mir unterwegs mehr von deiner letzten Reise ins Land der Alben erzählen. Natürlich. Oh, der kommt mit. Der Tyr kommt mit. Kannst immer hin und her, sehr gut. Alfheim war unsere erste Weltenreise mit deinem Tempel. Freya wollte mit uns kommen. Da waren wir quasi schon. Aber Odin hat sie verzaubert. Im ersten Teil. Sie kann Midgard nicht verlassen. Wie furchtbar. Wir kämpften uns also durch eine Armee von Dunkelalben hindurch. Ihr wart beteiligt am Albenkrieg? Nicht freiwillig. Wir wollten unseren Bifrost füllen, als sie uns angriffen. Die Dunkelalben hüllten alles in klebriger Stocksubstanz ein. Wir befreiten es und die Lichtalben kehrten zurück. Alfheim schien es besser zu gehen. Tatsächlich? Wir wechselten ihn. Links, rechts, okay. Warum dauert denn der Ladescreen so lang? Das ist meine Frage hier. Weiter geht's. Flashbang! Groas Geheimnis. Also anscheinend waren wir da schon mal. Alfheim. Es ist so lange her. Ich weiß nicht, wo der Tempel von hier aus ist. Der Strönd. Aber dort ist Groas Schrein. Okay, wo müssen wir hin? Da können wir wieder zurück aus, wenn's pressiert. Da können wir nicht durch. Erst mal lesen. Was ist hier los? Zerstörte Geschichte. Ja, nicht gerade einfach zu beheben. Okay, dann müssen wir da lang. Dann fangen wir an, Meter zu machen besser, meine Damen und Herren. Also ihren Krieg fort. Ja, so viel zu: In Alfheim ist es besser. Okay. Was haben wir da? Was ist das? Kann ich da nicht? Da ist eine kistige Kiste, ich hab schon gesehen. Oh Mann. Fimbulwinter hat Alfheim erwischt. Nein. Diese Stürme plagten Alfheim schon lange vor Fimbulwinter. Auf alle Fälle sind wir in einem neuen Gebiet. Mal da durch, was ist da drin los? Was ist da drin los? Der Groa hatte auch Geheimnisse. Da bin ich mir ziemlich sicher, aber Da draußen ist etwas. Da ist was. Etwas Großes. Es leidet. Vielleicht nachher einmal kurz wieder in die Fähigkeiten vom Kratos hineingucken, weil die weiß ich nimmer auswendig. Unser Ziel ist der Tempel, nicht die Wüste. Da, der Tempel des Lichts. Groas Schrein ist ganz oben. Tempel des Lichts. Okay. Das heißt, wir müssen uns da aufprügeln, so ist das richtig. Freyr wollte nie zurück nach Alfheim, oder, Mimir? Ach, nein. Ich dachte, das Schicksal seiner eigenen Welt hatte Vorrang. Halt. Freyas Bruder? Ja. Und da wieder für neue Gegnertypen. Holz geschnitzt. Da vorne ist eine Barrikade. Wir kommen da gleich wieder durch. Steine. Dämmerstein. Ah. Ein seltenes Material, das über Jahrtausende entsteht. Majestätisch, nicht? Und wie machen wir's kaputt? Manchmal bindet sich das Licht von Alfheim an einen Stein und kristallisiert. Es wächst wie Moos an einem Baumstumpf. Wahrlich ein Wunder der neun Welten. Oh, wusste nicht, dass das geht. Das Ding reflektiert. Oh, äußerst schlau. Coole Mechanik. Ich riech zwar jetzt schon, dass ich wieder komplett lost bin wie die Sau, aber. Er explodiert gleich! Der sagt sogar. Geschissener kleiner Mistviecher, da klang ich jetzt schon wieder. Weg mit dem Schund. Weg mit dem Schund! Freyas Bruder. Was ist seine Rolle? Vor langer Zeit reiste Freyr von den Wanen nach Alfheim, einem einst wunderschönen, doch jetzt vom Krieg zerstörten Land. Mit Hilfe seiner göttlichen Kräfte wollte er den alten Glanz der Wüste wiederherstellen. Dank ihm kam es unter den Alben zu einem dürftigen Frieden. Ein Friede, der zerbrach, sobald er wieder verschwand. Wollte ich grad sagen. Hört ihr das? Oh nein. Das reicht, bitte. Ihr müsst das nicht tun. Oh Gott, was hat denn die wieder für? Wir haben keine Wahl. Wir haben das Licht befreit. Du komische Ninja-Tussis, wo ist denn die andere? Ui, erst mal ein Viertel rausgeschnitten, damit nichts passiert. Warum bekämpft ihr uns? Wir haben euch geholfen. Atreus, pass auf! Ist da noch einer, oder was? Ich hasse Alfheim. 2 Minuten da! Wird nicht langweilig. Nein, wird einfach nicht langweilig. Die sind schuld. Der Tyr mag einfach nicht kämpfen, gell? Er mag einfach nicht. Chuck, Brother, die hab ich übersehen, mir ist wieder entwickelt. Natürlich kommt er mit. Sie lassen uns kaum eine andere Wahl. Wo du recht hast, hast recht. Ich bin wohl einfach naiv. Nein. Bloß ein Optimist, alter Freund. Da haben wir wieder was gefunden. Was ist das? Was ist das? Was kann das? Was kann das? Lass uns erst mal weiter, Bruder. Tribute an Freyr. Dafür fehlt uns das passende Werkzeug. So, wir brauchen N, Groß N, F, N. Da ist auf alle Fälle, da ist was. Sauber! Mit denen hat man auch immer was Bestimmtes tun müssen, oder? Nicht? Da mal vielleicht. Ne? Was müssen wir mit denen tun? Einmal da vielleicht. Ja, mit dem Ding können wir auch nicht anständig auf, das kann auch nicht sein. Kannst du noch nicht öffnen. Ziemlich hoch. Letztes Mal kamen wir oben rein. Da haben wir das alles nicht gesehen. Dieses Tor ist älter. Es sollte die Alben enger zusammenbringen. Doch anscheinend ist es nun schon länger versiegelt. Mister Benedict und Bernie Messi. Ich gehe zuerst. Bevor ich wieder 8 Stunden lang gesucht hätte. Atreus, gib Bescheid, wenn ich auf der Hälfte bin. Was passiert da gerade? Dieses Siegel symbolisiert den Frieden in dieser Welt zu Freyas Zeiten. Licht und Dunkel, gemeinsam in Harmonie. Wie sieht's aus, Atreus? Gut, schätze ich. Vater, jetzt du. Zu Alfheims Unglück konnte Freyr die Heirat seiner Schwester mit Odin nicht hinnehmen. Er kehrte nach Vanaheim zurück und überließ diese Welt dem Schicksal. Was genau tun wir jetzt da? Allerdings setzten die Asen ihn auch einmal in Brand. Verstehe. Das Tor sollte jetzt offen sein. Ist es im Gleichgewicht? Ja, aber nicht die Welt. Nicht mehr. Vater, zieh in die andere Richtung. Ja, ja. Und Týr, immer weiter nach vorne. Was zur Hölle passiert hier? Bobr Kurblan, ja. Gut gemacht, Atreus. Ich hab keine Ahnung, was wir gemacht haben, aber okay, gehen wir. Weiter im Text. Irgendwie erinnern mich die Gegner doch, waren die nicht im ersten Teil auch schon? Genau so sahen sie vor der Spaltung aus. Die Spaltung? Ja. Wisst ihr, die Alben waren nicht immer in Licht und Dunkel gespalten. Diese Statue stammt aus der Zeit vor dem Krieg, bevor sie die Macht des Lichts entdeckten. Da kann man doch mit Sicherheit noch ein Schandluder treiben, oder? Kann man da noch ein Schandluder treiben damit? Bin ich mir doch fast sicher, oder nicht? Ah, weiß nicht. Ah, ich weiß nicht, du. Was war das? Oh Gott. Wo bleibt denn da die Überraschung? Scheiß auf die Überraschung, wenn auf einmal wieder ein 5 Kilometer großer Wow, das Licht. Au. So wie Flashbang. So aufgewühlt war der Seelensee noch nie. Ja. Liegt das am Fimbulwinter? Natürlich. Er lässt das Licht flackern. Also spaltet sich der Licht durch den Seelensee. Ja. Nach der Schöpfung der neun Welten fingen gefallene Seelen an, sich Wasser zu versammeln. Als die Alben sein Energiepotenzial entdeckten, errichteten sie diesen Tempel. Mit durchschlagendem Erfolg. Viele von ihnen wurden süchtig nach ihrer neu entdeckten Macht. Und so entstanden die Lichtalben. Stinkt nach Rätsel. Und da damit irgendwas? Ui, die schaut so auffällig aus, dass ich mir denk, die wollen wir nicht kaputt machen. Aber mit dem pinken Ding müssen wir irgendwas machen. Aber wo muss das Hacki hinfliegen? Kann ich da nix tun. Wo muss das Hacki hinfliegen? Irgendwas muss es tun. Aber ich weiß nicht was. Mal ein Stück zurück, nicht, dass wir da was übersehen haben. Ja. Jetzt brauchen wir dann wahrscheinlich wieder so lang, bis uns der Bua einen Tipp gibt. Ach, da oben ist was Blaues. Sehr schön. Auch wenn sich unsere lieben Lichtalven nicht Haben wir's schon verstanden. Nach den blauen Kristalle muss ich Ausschau halten. Haben wir's schon gesehen. Grafik und Umgebungsgrafik ist übrigens schon wieder fucking overwhelming. Muss man einfach sagen. Apropos Lichtalven. Lasst mich wieder mit ihnen reden. Lass die beiden lieber ihr Ding machen. Wow, keine Bombe? Rechte Seite! Ich tät gern mal einen Block ausprobieren bei denen, aber das funktioniert nicht so ganz. Das Einfachste ist einfach mit ihr drauf. Wie stark ist der scheiß Atreus eigentlich? Jetzt ist schon Schluss. Das weiß ich auch nicht. Rechte Seite! Sauber! Weg mit dem Schund! Was ist das? Auf alle Fälle jetzt meins. Wenn ich das nächste Mal drei oder vier. Seltsam. Gehen wir da oben? Sie kam auf Lichtbrücken herüber, aber die Brücken sind verschwunden. Stimmt, da war grad noch eine Brücke. Ich weiß, wie wir rüberkommen. Ja, der Typ weiß einen Ausweg aus der Tür. Gut für uns. Er hat zwar der Gewalt abgeschworen, aber stark ist er wohl immer noch. Hier lang. Der Schrein erwartet uns. Nach was wir nicht alles Ausschau halten müssen. Halt, stopp, war da nicht eine Kiste? Da war eine Kiste, Alles war zerstört. Und voll mit diesen Stöcken. Diese Alben verbessern den Tempel mit Alfheims Licht. Und wie es aussieht, auch sich selbst. Sie wirken deutlich gefährlicher als letztes Mal. Das waren nur die Kiste, Kiste und Shortcut. Da gehen wir natürlich schon hin. 362 Hacksilber. Toll. Shit. Hoppala. Weißt du, was wir jetzt einmal kurz tun? Hoppala. Da gehen wir mal kurz her. Axt. Was haben wir da alles gehabt? RB gedrückt, das weiß ich noch, das ist der Fernkampf, Nahkampf. Sprinten RT, das mache ich relativ regelmäßig, halten Sie RT gedrückt für einen brutalen Axtangriff, genau, das ist der Schwungding, ja. Schwingt der Dingel nach Dingelfing. Führen Sie Nahkampfangriffe in schneller Folge aus, ohne Schaden zu nehmen, um die Leben nachzuladen und bei jedem Treffer Frost zu verursachen. Uh, ja, das ist auch stark, das ist auch stark, das ist auch stark, kannst du sagen, was du magst. Oh, wer geht die? Halten Sie RT während Frost erbauchen, um einen Hieb nach oben auszuführen. Okay, das ist, wenn wir's aufladen, drücken Sie RB, wenn Frost, ja. Frostexplosion auszulösen. Wird schon bei, haben wir nicht da auch irgendwas gehabt? Den hab ich gemeint. Den hab ich gesucht. Den hab ich gesucht. Das ist ein guter. Kacksilber und noch mehr Kacksilber. Immer her mit dem Kacksilber. Frank haut sich hin, Frank haut sich einer hin, habe die Essen und gute Nacht, ne. Was haben wir da? Warum geht's da oben? Da geht's überall umeinander. Was ist denn da ausgegangen? Jetzt gehen wir erst mal auf. Diese Alben errichten durch das Licht Tore und flößen sich Kraft ein. Was wollen die Dunkelalben damit? Es zur Quelle zurückbringen. Ihnen sind die natürlichen Vorkommen Alfheims heilig. Vor allem das Licht selbst. Ja, der Triumph der Lichtalben hatte einen furchtbaren Preis. Nach der Erschaffung dieses Tempels verdorrte Alfheims einst lebendige Wüste zu einem sturmgeplagten Ödland. Den müssen wir erst irgendwie aufladen. Jetzt warte mal. Hier oben gibt es mehr Dämmerstein. Ja, ja, ich seh ihn schon, aber da müssen wir irgendwie von einem anderen Winkel hinkommen. Das heißt für mich, hier oben rauf. Gehen wir mal da um. Noch ein Gedicht von Kvasir. Ja, quasi ein Gedicht. Das, glaub ich, sind so Artefakte, die kann man verkaufen, wenn mich nicht alles täuscht. Warte mal, so. Hier diesen Lavastein im besseren Winkel. Da sind noch mehr Lichtalben. Ich mach das schon. Vielleicht ist das keine gute Idee. Oh, Freunde, seid gegrüßt. Wir kommen in Frieden. Tyr. Zurück. Den hab ich net gesehen. Er ist auseinandergeschnitten! Muss doch noch einer sein, oder? Wo ist denn noch einer? Lichtkugel, wirf deine Waffe drauf! Das ist immer eine Waffe. Beeindruckend! Geschmackig! So, blocken wir mir jetzt einmal was von dir da, oder nicht? Links! Was ist da links? Also ich kann meine Waffe. Links von dir! Hab ich mich zu wenig konzentriert, Freund. Runnergesprungen, Vollidiot. Und tschüss. Einfach runnergeworfen, weil's wurscht ist. Dass die lang umeinander kämpfen, oder was? Verstehe ich, warum sie kämpfen. Da hol ich mir die Vasen da. Mir nichts passiert. Doch die Lichtalben wollen sie weiter nutzen. Sehr schön. Gefällt mir gut. So kann man es zusammenfassen, ja. Irgendjemand hat im Chat grad geschrieben, im ersten Teil haben wir die Schattentypen, Schattenelben oder Alben, bekämpft und jetzt. Das können nur die Alten. Warum ist da hinten eine Kiste? Das habe ich beim letzten Mal bereits gesagt. Ich weiß nicht, wo wir hinkommen. Na dann. Und diesmal sind's die Lichtalben, warum auch immer. Wahrscheinlich haben sie das grad wieder in aller Ruhe erzählt. Bloß ich hab auf was der Teufel was aufgepasst. Sie haben echt viele Lichttore erschaffen. So, wo ist jetzt das Ding? Befestigung. Ja, die Dunkelalben dürfen nicht wieder herrschen. Ist vielleicht direkt gegenüber? Nein. Schauen wir mal. Komm ich da irgendwie runner? Die Ketten ist noch nicht so gaudi. Da ist ein Seilchen. Komm ich da irgendwo? Komm ich da irgendwo runner? Weiß nicht, weiß nicht. Ich komm da nirgendwo runner. Doch, da komm ich runner. So, jetzt drehen wir mal. Wie haben wir das gleich wieder regeln können? So, ne? Okay, also wenn ich auslass, geht's wieder auf. Wie wär's denn mit Festhalten? Kann ich das nicht irgendetwas schaffen? Objekte mit Kurbel können an Ort und Stelle gehalten werden. Ja, wie? Ach so. Ja, sieht gut aus. Hervorragend. Und jetzt weiter nach oben, ja? Wie weiter nach oben? Was ist das schon wieder? Tatsächlich, was ist das schon wieder? Was haben wir jetzt? Noch ein Nachtmahr! Von links! Was ist ein Nachtmahr? Okay. Oh, quasi ein Gedicht. Über dir, Vater! Ich seh nix. Schieß denn du zusammen, Bub. Lass dich nicht unterkriegen, du schaffst das! Ja. Blendt uns ein bissel, da fehlt sich nix. Angst, Potter? Mehr inspirierende Lyrik aus der Feder Kvasirs. Kvasir. Quasi Feder. Gibt's nix. Da gibt's eh nix. Was gibt's da? Da gibt's auch nix. Weiter geht's. Jetzt bringt's doch mal einen größeren Gegner da. Was ist da los? Da, kommt jetzt da mal einer. Das überlasse ich dann wohl euch. Da haben wir schon gerne neben dir auseinandergeschnitten. Ja, der hat da immer was. Warte mal, Kameraden! Wir sehen uns drüben. Wow, kann der springen? Wieso kemmen mir net so springen? Was hab ich jetzt da wieder kaputt gemacht? Ah, Moment mal. Da, da mal. Ich seh schon. Ich seh schon. Und dann. Falscher Weg. Oh. So langsam weiß er Bescheid. Truhe müssen wir natürlich mit. Ich habe noch nie erlebt, dass die Lichtalben den Tempel so stark kontrollieren. Das liegt wohl an uns. Sie müssen einen neuen Tempelwächter geweiht haben. Wo, wo, langsam, langsam, langsam. Der Dunkelalp. Jetzt halt's mal 5 Sekunden eier Goschen! Wohl auch im Licht. Wo muss denn das Ding hin? Ich seh net, wo ich hinschießen muss. Warte mal. Irgendwo haben wir noch eine Truhe. Die Truhe hab ich kurz irgendwo gesehen. Da hinten ist die Truhe. So, warte mal, so. Komm ich da? Da komm ich aber net um, ne? Das ist nix. Das ist nix. Der Wamsler schreibt Dere, sag ich Dere Wamsler. Die Frage ist, bringt mir das da irgendwas? Nö, aber ich muss ja irgendwo. Ich schmeiß jetzt einfach mal. Ach, der Kristall ist direkt dahinter. Sag mal, was ist denn mit mir? So, so, so. Und dann. Ah, verstehe. Der Zeitpunkt muss genau stimmen. Ja, aber was ist jetzt passiert, ist die Frage. Da her. Wahrscheinlich ist das passiert. Ich hab absolut keine Ahnung, was passiert ist, aber irgendwas ist passiert. Große Truhen und Truhen in der Hauptstory nehmen wir natürlich mit. Was haben wir da gekriegt? Runengravierte Freisetzung, ein einfaches Schmuckstück, das die Wiedergeburt symbolisiert. Ist das irgendwie wieder so eine kleine Geschichte? Na, warte mal. Oh, nur ein Accessoire. Schall Nachbeben und runenverzierte Freisetzung. Der erste Runenpfeil aus einem vollen Köcher fügt mehr Schaden zu. Verbesserungen erhöhen den zugefügten Schaden. Ja, dann rein damit. Rein damit, solang wir noch. Was haben wir da? Oh, wir können eine neue Fähigkeit freischalten, oder was? Fähigkeiten, Modifikationen freigeschaltet. Ah, jetzt warte mal. Was ist das? Halten Sie RT gedrückt, um einen brutalen Angriff. Ah, stimmt, man kann ja die Fähigkeiten, da wird ja mitzählt, wie oft man die im Kampf benutzt. Und dann kann man die nochmal stärker machen. Sag ich das richtig? Modmarken verstärken einen Aspekt einer Fähigkeit. Wählen Sie eine Fähigkeit mit offenem Modmarkenplatz und drücken Sie A zum Ansehen. Schaden, Element, Schutz. Schalten Sie Modmarken für eine Fähigkeit mit EP frei. Das Token einer Fähigkeit kann nach Belieben geändert werden, sobald es freigeschaltet ist. Das heißt, ich kann jetzt da einen Token reinbauen, kostet 1000 EP. Wir haben 8300. Ja, das können wir machen. Und was genau ändert das? Erhöht leicht den Schaden der Fähigkeit, erhöht erheblich den Frost der Fähigkeit, erhöht erheblich die Resistenz gegen Schaden und Taumeln während der Fähigkeit. Da die ein bissel dauert, schadet das wahrscheinlich gar nicht, wenn man da, ich bin auch, man stirbt sehr schnell, hab ich das Gefühl. Aber mehr Schaden ist eigentlich alles gut. Ah, ein Schutz, ey. Halt man mehr aus. Kostet es dann wieder 1000 oder kann ich das jederzeit? Ah ja. Ah ja, ich seh schon. Genau, und da sieht man's, da oben steht's, da über mir, verwendet 30 von 50 Mal. Drücken Sie beim Sprinten RT, um einen gewollten Sprungangriff mit Frost freizuschalten. Das haben wir schon 30 Mal gemacht. Das haben wir noch nicht oft gemacht. Im Kampf halten Sie RB gedrückt, um die Axt über den Boden zu ziehen und Eissplitter zu lösen, die nach vorne schießen und wiederholt mit hohem Frost angreifen. Wie funktioniert das? Merke ich. Tatsächlich, ich hab nicht gewusst, dass man das normale RB auch halten kann. Ha! Müssen wir das einmal ein paar Mal öfter machen. Und das ist das, was mir eben verloren geht, wenn ich 2, 3 Wochen nicht spiel. Das weiß ich nimmer, was da wie und wo und überhaupt. Wo muss ich überhaupt hin? Ah, Bude müssen wir auch machen. Hast jetzt aber nicht den Schutz drin. Oh, stimmt. Absolut richtig. Weil ich wieder durchprobiert hab. Den mag ich drin haben. Ja, ich probier da natürlich, ob das da, wenn man es auswechselt, wieder was kostet. Da liegt ein Dämmerstein. Dämmerstein? Wo ist ein Dämmerstein? Digga, was ist mit dir? Ah, und da werden sie auch eingefroren. Ja, das schadet mal überhaupt nicht. Hier kommen wir weiter hoch. Hier kommen wir weiter hoch. Das schadet mal überhaupt nicht. Das geht ja viel schneller wie das scheiß Hacke da. Vater, hier drüben! Währenddessen man da einfach, da ist man auch sehr angreifbar, während man das aufladen. Ich bin ja gespannt, ob und wann. Hinter dir! Wo? Darüber! Mir ist nicht klar, wie sie Lichtbrücken machen. Da, Mann, müssen wir schon ein wenig früher aufstehen. Diese Kristalle. Die Alben besitzen sie ebenfalls. Okay, da han drei so Dinge. Und wo ist der Kristall, wo ma drauf? Probieren wir's mal. Ich frage mich, was diese Statue in die Flucht fallen sollte. Was zur Hölle? But why? Und jetzt? Ja, da. Das Fundament ist brüchig. Vater kann das leicht umstürzen. Also das Teil. Du, das schmeckt ja, dass ich das Ding umwerfe. Mach mal einen kurzen Obelix. Obelix da davor dran. Da ins Nachbardorf schmeißen. Das heißt, die erste Hälfte der Brücke, das versteh ich jetzt nicht, warum. Oh, die Kristalle sorgen für die Lichtbrücken und die Lichtalben tragen sie. Schlau. Fast geschafft. Darf ich? Was? Natürlich darfst du. Was machst du? Ja, wieso jetzt ich da umgekommen, du Zipfeladam? Bereitet ihm die Zerstörung jetzt etwa Vergnügen? Bald fängt er an, Vasen zu zerschlagen. Gehen wir weiter? Ich bin der Einzige, der hier Vasen zerschlägt. Was haben wir da? Opa, geil! Servus, Meister, schöne Grüße aus dem Feierabend. Jetzt erst um Viertel nach 9. Das ist nix. Schau nach oben. Siehst du? Kuss auf die Nuss. Von innen wirkt es noch größer. So, was haben wir da? Was hier unten war. Oh Gott, muss das wieder auf Zeit gehen? Wir brauchen mal das C und das N. Ah, das sucht ma schon. Das sucht ma mir. Oh Gott, das muss wieder auf Zeit gehen. Dann haben wir da. Wo ist das dritte? Ist da wieder ein Besen? Ist da ein Besen? Ist da noch ein Besen, schon, ne? Auf ein Neues. Oh, du Wichser. Warum schießt du denn so? Darüber! Links von dir! Vielleicht kannst du sie zurückwerfen. Kann man auch nicht zurückschmeißen. Rechte Seite, Kratos! Maul! Achtung! Hinter dir! Ja, noch einer, was? Kann man die zurückschmeißen? Nö, kann man nicht. Konzentration. Hinter dir, pass auf! Tschüss, okay, bye. Was ist jetzt mit dir? Schon lang. Okay. Dann halt so! Du Kackfrisur! Über dir, pass auf! Über dir, pass auf! Muss mir jemand ordentlich die Fresse polieren. Das ist der letzte. Haben wir's jetzt, ja? Ach du, da ist noch. Easy. Ja, war vielleicht doch gar nicht so easy. Schauen wir mal, jetzt hauen wir einfach mal da drauf. Okay, da haben wir wieder solche Dinge. Er ist heller als damals. Okay, wie sollst denn das außerfinden? Wo müssen wir überhaupt hin? Wo, wo? Wo, wie? Wie, wo? Eigentlich waren wir doch da herunten irgendwo. Und dann halt nicht. So. Lasset uns lurren. Einfach mal überall ein bisschen hinzielen. Vielleicht. Ah, wen haben wir denn da gefunden? Schau. Warte mal. Vogel! Oh Gott, ich hab Bullet Drop. Ja, nehmen wir mit. Da haben wir zwar schon 100 Millionen übersehen, aber es ist scheißegal. Achso, geht's da weiter? Muss ich da überhaupt? Muss ich da überhaupt irgendwas mit dem Schmarrn machen? Ist die Frage. Das da schaut mir irgendwie verdächtig an. Aber irgendwie. Warte mal. Was genau bringt denn das? Laufen da dann Gegner ein, oder was? Naja, werden wir schon noch rausfinden. Wenn du auf die Dinger ziehst und der Strich blau wird, musst du werfen. Ja, ja, das hab ich schon verstanden, aber ich meine, es bringt noch nichts. Noch ein Lichttor. Wenn mir die Dinger. Am Schild der Statue befindet sich Dämmerstein, aber aus diesem Winkel geht es nicht. Glaubst du, wir können die Alben vom Kämpfen abhalten? Das ist jetzt alles. Hätte Freya diese Welt nicht aufgegeben. Ist das wirklich alles nur Freyrs Schuld? Dieser Krieg begann lange vor seiner Ankunft. Doch er hätte dieses Land heilen und den Krieg beenden können, oder nicht? Er traf eine Wahl. Die falsche. Für Alfheim. Was, da war eine Kiste? Scheiße, die hab ich übersehen. Doch nicht unbedingt für ihn. War die große oder war die kleine? Ja. Dann müssen wir nochmal zurückgehen. Für die große geh ich zurück, für die kleine nicht. Egal, wohin er uns führt. Ich hab die Kiste übersehen. Ich Noob. Ich glaub, das ist für den Kampf gedacht. Seh ich noch keinen großen Nutzen, muss ich ganz ehrlich sagen. Mein Chris hat jetzt auch noch geschrieben, ich hab nicht in den Chat reingeschaut, ich sag das, wie es ist. Da haben wir's. So, wir sind nur mit Bolz. Was haben wir da? Der Schild hat sich bewegt. Und jetzt? Sieht gut aus. Ich weiß nicht, was wir da jetzt gemacht haben, aber irgendwas wird schon gebracht haben. Große Kiste! Verdammt nochmal, da muss ich zurückgehen. Komm ich da nochmal zurück. So. Große Kiste, wo? Wo, große Kiste? Kiste, Kiste, Kiste. Da runter vielleicht? Nö. Müssen wir noch weiter. Da. Wo haben wir? Ah. Irgendwie werden wir da schon runterkommen müssen, oder? Die Frage ist, wie? Ach, das Ding da haben wir ja auch noch. C, R, N. Wo ist das hin? Ach, da geht's auch noch runter. Okay. Okay. Zählt das? Das zählt nicht. Die Nornen. Warum beharren sie auf solchen misslichen Prüfungen? Das weißt du besser als wir, Bruder. Ich kann mich nicht mehr so gut an die Nornen erinnern. Das soll auch so bleiben. Mein Gott, nein! Schaffen wir wieder nicht. Oder muss ich es in der richtigen Reihenfolge machen? C. Nein, das muss schon mit, geht schon in Time. Weiter so, Kratos. Hat das funktioniert? God damn it! Wir müssen nur etwas schneller sein, glaube ich. Hab schon verstanden. Nur etwas schneller sein. So. Eins. Zwei. Sehr schön. Easy. En Apfel. Oh, Idunapfel. Genug Idunäpfel gesammelt, maximale Gesundheit erhöht. Easy. Hat sich schon rentiert. Gut, dass wir zurückgegangen sind. Das rentiert sich natürlich. Die Frage ist jetzt bloß, da geht's ja auch noch weiter. Ich möcht die große rote Kiste da unten auch haben. Die hält uns jetzt zwar wieder im Storyverlauf auf. Okay, vielleicht auch nicht. Das ist doch aber auch nicht die Kiste, die wir da von oben gesehen haben, oder? Na, Sackerl, geschmiedetes Eisen und Schmackosilber. Das is aber net die Kisten, die ma von da oben gesehen haben. Bin ich mir fast sicher. Da bin ich mir fast sicher. Ich seh ma ja beim Zurückgehen von der anderen Seite hinten, aber da seh ich jetzt auch nirgendswo irgendwie einen Weg runter. Ja, warte mal. Na, von da unten sind wir gekommen. Da is das sonst nirgendswo weitergegangen, hab ich das Gefühl. Ja, da unten kann man schon mal anspringen wie ein Behinderter, aber da haben wir. Ja, hilft nicht. Hilft nicht, man kann ja jede Kisten haben. Hilft nicht. Und beim nächsten Mal, wenn ich so Spiegel da umeinander steh, ich nenn's jetzt einfach Spiegelsteine, für so Kampfdinger, dann wirf ich einfach mal meine Hacke rein und schau, was passiert, währenddessen der Kampf ist. Und da muss man schon gescheit viel Glück haben, dass das Hacke dann irgendjemanden trifft. Wobei man's natürlich eigentlich. Luis! Was? Luis! Was, wieso? Himmel, Hack und Sackelzement! Ohne Nachricht, ohne alles, einfach da. Why? Why? Oh! Den Ton hab ich schon lang nimmer gemacht. Luis, der war nur für die. Luis, merci, aber jetzt ohne Scheiß, Schluss jetzt! Da oben. Schluss! Bitte! Danke! So, ich muss da reinwerfen, kein Boden. Oh. An alle, die übrigens grad in Ruhe und Gelassenheit einen. Wo muss ich denn überhaupt hinschmeißen? Moment, was ist da? Wie soll das denn laufen? Ach, vielleicht von da aus. Alle, die vielleicht einen ruhigen, chilligen, guten Stream erwartet haben, you're welcome. Sehr gut gemacht. Und guten Morgen. Hier lang. Guten Morgen. So, weiter geht's. Mir is da ein bissel zu wenig Schlägerei. Sauber zu viel Rätsel, zu wenig Schlägerei. Aber vielleicht sollt ich mein Maul halten, das wird sich jetzt wahrscheinlich gleich wieder komplett ändern und ich krieg aufs Maul. Oder? Na, doch nicht. Was links? Hörst du immer noch ein verwundetes Wesen, Atreus? Möglich. Es könnte auch der Sturm sein. Vielleicht können wir das untersuchen, sobald wir die geheime Prophezeiung enthüllt haben. Geheime Prophezeiung, geheime Prophezeiung, möcht irgendjemanden aufs Maul hauen. Da, über die Hauptkammer gelangen wir nach oben. Doch zuerst müssen wir durch ein weiteres Lichttor. Da is doch schon wieder irgendwas, ne? Da is da was. Is da was? Kann man das irgendwie? Ne? Ah ja. Sauber! Zeigt in die falsche Richtung. Es zeigt in die falsche Richtung. Das heißt, wir müssen. Vielleicht könnten. Darf ich das beschleunigen? Ja, bitte. Wo ist denn jetzt? Also, da oben hinten. Der Winkel sollte passen. Wo müssen wir überhaupt hin, Teufel? Wo müssen wir? Also, da oben. Sehr gut. Stets zu Diensten. Also, er schlägert nicht für uns, aber er ist schon für was zum Brauchen. So ist es nicht. Ah, so. Das Licht von Alfheim. Oh. Umwerfend. Große rote Kiste. Ich weiß schon, die sind nicht kriegsentscheidend, aber trotzdem weiß das eh. Jetzt warte mal. Haben wir da nicht noch einmal irgendwas? Da kann man doch jetzt, warte mal. Warte mal, die geht's doch zur Kiste, das krieg ich. Dein Vater ist sehr sorgfältig. Was ist das? Dein Vater ist sehr sorgfältig. Das Einzige, was ich noch als Beleidigung auffasse, ist das Wort Vater. Rolle der Herstellungskomponente. Die nehmen wir natürlich schon mit. Weil da ärgert mich ich nämlich dann. Oh, da haben wir noch was zum Lesen. Achtung. Ich weiß zwar nicht, ob das was bringt, wenn man die Dinger liest, aber. Grenzenlos. Was ist grenzenlos? Macht, Wachstum, Ehrgeiz? Neue Rune gelesen, grenzenlos. Etwas vage, oder? Ist wahrscheinlich bloß ein bissel für Lore-Enthusiasten. Da hab ich jetzt eigentlich generell auch kein Problem. Jetzt da noch runter. Auch kein Problem damit, aber mich überfordert da so die Hälfte sowieso. Ja? Das muss man für einen Birger immer ganz einfach halten. Nichts. Was ist los? Beim letzten Mal hörte ich Mutter. Aber jetzt ist sie weg. Ihre Seele ist nun eins mit dem Licht. Vereint mit Kräften älter als Odin selbst. Sie hat nun Frieden, Atreus. Hoffentlich. Als Vater ans Licht ging, sagte er, dass... Im Licht von Alfheim? Ja. Und doch bist du hier und bei klarem Verstand und wurdest nicht verbrannt. Sag mir bitte, Kratos, was hast du gesehen? Das geht nur mich was an. Doch es waren nur Augenblicke. Für mich dauerte es ewig. Ich kam nicht weg. Atreus kämpfte für mich um sein Leben. Das klingt unglaublich. Also dann, Um Gottes Willen. Auf zu Groas Triptychon. Gottes Willen, wo hammer denn jetzt wieder? Bist du Groa begegnet? Kann nix machen. Viele Male. Aber sie plagten ständige Visionen. Eine Unterhaltung war kompliziert, gelinde gesagt. Oh, der Blick sagt nix Guts. Oh, jetzt hört er sich ja wieder, oder wie? Oh, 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 oh. Oh, dem Graphics, Alter. Was machst du? Habibi. Hab was gehört. Vater, sie ist fort. Gehen wir. Da wird er doch nicht kurz einmal ein bissel einen sentimentalen geschoben haben, kurz. Musik war ja schon wieder 12 von 10, Alter. Trau der nicht, trau der nicht dem Lichtstrahl. So, wo sind wir? Gehen wir, oder was? Fast geschafft. Ah, haben einiges verändert. Letztes Mal war hier diese Stocksubstanz. So viele Dunkelalgen. Ja, kann ich mich nimmer dran erinnern, dass wir da waren. Ich dachte immer, der König der Dunkelalben. Ich dachte, alle Dunkelalben wären. Aber ich glaube, ich kann mich an den König der Dunkelalben als Boss noch erinnern. Wo? Glaubst du, das ist die richtige Frage? Kann ich das Hacki werfen? Richtige Frage. Gibt es eine richtige Seite? Genau. Was meinst du, Atreus? Gibt es in diesem Krieg eine richtige Seite? Ich weiß es nicht. War jetzt da um ein Tier gewesen, aber das geht nicht mehr vorbeigelaufen, weil ich ein Behinderter bin. Bitte sag nicht, dass die jetzt ein... Oh Mann. Da kann man natürlich auch einen Streamer Minuten künstlich in die Länge ziehen. Wie du Vollidiot. Bissel Kacksilber mitgenommen. Als Entschädigung. So, wo zur Hölle sind... Okay, dann kann man wieder umeinander düdeln. Ja, erst einmal probieren wir wieder die Tür einfach so aus. Komm. Ah, na, da dämmert nix. Da dämmert nix. Da ist er. Lauf mal die Tür noch. Ihr habt es geschafft. Ja, schau. Hi. Oh, schau. Haben wir irgendwas vergessen zu tun? Anscheinend schon. Es wäre schlimm, wenn wir das vergessen hätten. Bestienfetzen. Okay, das Einzige, was wir im Stream im Menü deren, ist, wenn wir die Leviathan-Axt oder irgend sowas aufwerten können, dann tun wir das. Aber da brauchen wir erst eine Frostflamme dazu für Level 2. Wow, die gibt aber dann auch gewaltig viel Schaden, fast doppelt so viel. Was haben wir da? Knauf, halten, herstellen, nö, verbesserungsfähig, was für einen haben wir equipped? Den haben wir equipped. Gedrückt halten von Y, um Frostflammen für die Axt zu nutzen, erhöht die Abwehr und Widerstand gegen Taumeln. Der gefällt mir eigentlich ganz gut. Oh, den kann man verbessern, gell? Der wütende Schlägel, hohe Glückschance auf eine Gabe der Stärke bei jeder Axttötung. Hölzerner Knauf. Haurs Glücksknauf. Moderate Glückschance auf eine zusätzliche Betäubungsexplosion bei einem erfolgreichen Präzisionswurf. Ja, werfen du ich es selten, das rentiert sich nicht. Chaosklingen nehme ich generell recht selten her, weil es Hacke einfach die beste Waffe im ganzen Spiel. Aber Schädel, können wir das vielleicht ausbauen? Nicht wirklich. Aha, da brauchen wir noch Schlackablagerungen, die gibt's aber bloß in einem anderen Gebiet, habe ich so das Gefühl. Und das is das annere Blockschädel, mit dem mag ich net spulen. Und das is das normale Rundschild, mit dem mag ich eigentlich aa net spulen. Was hammer da sonst noch? Na, da kann ma bloß filtern. Schade. Mir kannt ma natürlich jetzt den Frostknauf verbessern. Mir hammer so viel Rohleder und so viel Zeig, dass es eigentlich wurscht is. Und das, glaub ich, schot net. Baue mer's aus. Axtzusatz, ein Knauf, der sich kalt anfühlt, sogar in den wärmsten Gegenden. Das hört sich doch gut an. Und dann brauchen wir Steinholz, das wird's wahrscheinlich erst irgendwann geben. Ah, gibt da ein bissel mehr Damage und so weiter. Wunderbar. So, Rüstung. Was es auch sein soll, ich mach's. Was hammer da herstellbar? Treffer mit Frosterwachen und Flammenpeitschenhieb, Y, R, B, haben eine moderate Glückschance auf einen Runensegen. Runenkraft, was war die Runenkraft gleich wieder? Was war denn die Runenkraft gleich wieder? Das, wo ich den Rage-Mode einschalten kann. Interessiert mich eigentlich aa net so stark. Ich find eigentlich mei Rüstung da ziemlich geil. Betäubten-Angriffe gegen Gegner gewähren einen Gesundheitsrausch. Das find ich eigentlich unendlich stark, weil's die einzige Rüstung is mit Self-Heal. Nidavellir, was weiß ich, wie man ausspricht. Dann hammer Armrüstung, hammer wahrscheinlich, ja, die Armrüstung der Erleuchtung, Runenangriff, verursacht erhöhten Schaden bei Gegnern mit Statusbefall. Nemm ich aber aa lieber die, da brauchen wir Zwergenstahl. Wird aa noch ein bissel dauern, bis wir das ausbauen können. So fürchte ich. Die hat Abwehr 12 und 6 und die hat halt 20 und 13. Das is halt der gravierende Unterschied. Power von Runenattacken ist gleich Runenkraft. Ich frage aber alles von Insektenbrei Batzleten. Rune, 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 was? Da hammer schon wieder so weit. Was darf ich fertigen? Was sind Spezialgegenstände, Accessoires? Und Atreus? Oh, die kann man verbessern, schau hin. Schall und Runenverzierte vollen König schon zu. Ja, die bauen wir beide aus. Rein damit. Jawohl, das unter dem blauen Haus. Mehr hammer noch net, das schot überhaupt net. An Atreus nehmen wir doch ziemlich oft her, das rentiert sich dann aa. Ressourcen, einfacher halten, erstellen. Für Hacksilber, ja, falls wir mal stehen. Der schot nie. Ja, das is der kleine, das is der Tank. Und da können wir Sachen verkaufen. Na, das können wir alles verkaufen, das is scheißegal. Wollt ich eigentlich jetzt net im Stream machen, aber schot einmal net, damit ich's einmal wieder kurz gesehen hab. Das muss aus Alfheim sein. Das schot überhaupt net. Wütende Schläge, Griffe, zerbrochene Rune. Einfacher Auferstehungsstein. Für was brauch ich die zerbrochenen Runen? Das weiß ich aa noch net. Das Ich reinige mein Werkzeug. Das is mir jetzt halt wurscht. Schaut gut aus. Power von Runenattacken. Was sind Scheiß? Was sind Runenattacken? Das möcht ich jetzt schon schnell wissen. Das Biss des Winters da zum Beispiel, oder was? Han das da? Ah ja. Wie funktioniert das? Bilden Sie eine Eismasse um die Leviathan und rennen Sie zum Ziel, um es mit unvorstellbarer Kraft zu treffen. Wie funktioniert das? Das is 71 Sekunden Cooldown. Aber wie funktioniert's? Uh, das kann man aa verbessern. Das tu ich jetzt aber net mit der Kratos-EP, weil ganz ehrlich, ich weiß net, wie man's hernimmt. Macht mehr Schaden, macht mehr vor Blocken plus leichter Angriff. Das is net das da, oder? Das is doch e Fähigkeit, die spinn ich jetzt komplett. Seh ich das irgendwie, wie das Ding funktioniert? Gesperrt, Abklingzeit. Ach, das Ding. Okay. Das heißt, alle 71, ich kann die Fähigkeit schon öfter machen, aber alle 71 Sekunden kommt der Biss des Winters dazu. Die nemm ich schon relativ oft her. Deswegen hat die jetzt aa e Abklingzeit. Ja, verbessert man. Ja, rein hammer eh so viel EP, is eh scheiß wurscht. Chaosklinge, kann man beim Schädel was machen, Schildzusatz, Runenschild des Willens, Abwehr 2, Abwehr 25. Da können wir aber nix machen. Rage? Was kann das dann? LB und LT gegen Gegner ein. Jeder Angriff bewirkt eine geringe Heilung. Verlassen Sie den Zustand vor sich. Ja, das ist mir alles klar. Aber was bringt mir jetzt da Stufe 2? Weil der Rage is gegen Bosse natürlich schon wütend. Und useful. Sollen wir den aa verbessern? Ja, ja. Hau rein. Hau rein, hammer noch 2700. Die hol ich mir dann. Was tut denn die Reliquie? Gewährt für kurze Zeit einen Nahkampfschadenbonus. Durch Verbesserungen werden der Effekt da erhöht. Wann hammer mir das ganze Zeig gekriegt? Wann is das im Einsatz? Ich, keine Ahnung. Draufgeschissen mit dem Programmer Prime. Die Riesen verbargen ihre Geheimnisse immer direkt vor einem. Wartet es nur ab. Flashbang! Oh, da waren wir schon mal. Jetzt wird uns wieder erklärt, was los ist. Was ist hier los? Ah ja. Hier sehen wir Groa auf der Suche nach ihrem Gemahl. Ihre Suche war unerbittlich. Sie meditierte wochenlang ohne Pause. Leider jedoch stieß sie auf etwas anderes. Eine Vision von Ragnarök. Odin erfuhr von Groas Vision. Er kam zu ihr, verlangte, eingeweiht zu werden. Doch was sie erzählte, gefiel ihm nicht. Eisenwald? Das ist... Keine Ahnung, was das ist. Die mythische Zuflucht der Riesen. Seltsam. Also ein Jötunheim? Einige Riesen dachten das. Doch Eisenwald gibt es nicht. Es ist eine Idee, ein symbolisches Paradies. Es ist nicht real. Vermutlich wollte Groa, dass ihre Asche nach Jötunheim gebracht wird, während ihre Seele im Licht verblieb. Odin hat diesen Wunsch wohl nicht respektiert. Der Streiter? Ich vermute, das bin wohl ich. Du vermutest zu viel. Ja, wir sollten das wohl lieber nicht zu wörtlich nehmen. Prophezeiungen sind immer mehrdeutig. Manche sind jedoch eindeutiger als andere. Ragnarök. Ja, das Ende von allem. Dann ist es so. Wir können es nicht aufhalten. Es muss einen Weg geben. Warum sonst war dies verborgen? Hey, Tyr, wir haben es gesehen. Dich. Du kämpfst in Ragnarök. Ich kann nicht. Was ist das denn? Das ist neu. Asgard ist zerstört? Doch die anderen Welten blühen? Und Odin stirbt. Sie hat gelogen. Groa hat gelogen. Natürlich. Odin glaubt einer falschen Prophezeiung. Dann können wir doch gewinnen. Und Odin besiegen. Wir haben mit nichts davon zu tun. Aber Tyr führte den Angriff auf Asgard. Und Hels Armee war da. Und die Alben. Der Streiter. Na gut, wer das auch ist, ganz egal. Aber zum ersten Mal wissen wir etwas und Odin nicht. Wir können die Schlacht gewinnen. Tyr? Ich entscheide nichts aufgrund von Prophezeiungen. Aber du hast doch... Nein, Atreus. Das ist falsch. Komm. Es gibt viel zu besprechen. Es ist Zeit. Ragnarök wird geschehen. Aber wir können siegen. Wird Asgard zerstört, dann fällt nicht nur Odin. Es muss einen anderen Weg geben. Okay, verstanden hab ich absolut gar nichts. Kann das irgendjemand für einen Idioten wie mich zusammenfassen? Das wär voll super. Ich wollt grad sagen, da gibt's 100 Prozent. Derweil lauf ich zu der Kisten. Habe die Ehre an den Herrn Taylor, an den Franz und an den Luis. By the way, so nebenbei. Wer hat eigentlich mal auf den Like-Button gedrückt? Das ist eine gute Frage. Hat heute schon mal jemand auf den Like-Button gedrückt? Weiß ich nicht. Bitte stellen Sie sicher Ihre Sitze hoch und drücken Sie den Like-Button. Suchen wir erstmal lieber einen Ausgang. Zauber! Linke Seite, Bruder! es. Mistbüchsen! Lichtbombe, Vorsicht! Den Angriff kann man nicht abbringen, das ist natürlich dumm. Oh, den hab ich bis hierher gespürt. Skalva! Oh, seit wann haut denn er zu? Greislig enge Passagen zum Kämpfen. Irgendwo ist da was runtergefallen. Odin glaubt, dass alles mit Ragnarök endet. Jedoch wissen wir jetzt, dass er laut Prophezeiung stirbt, Asgard fällt und die anderen Welten überleben. Okay. Schön. Der Huber weiß, wie man's mir, em Idioten, schreiben muss, damit ich's versteh. Zuerst einmal, ich glaub, Ragnarök zerstört alles, dabei zerstört's nur Asgard. Okay. Das ist eine gute Zusammenfassung. Ja, jetzt hab ich's auch verstanden. Deswegen auch die anderen Welten sind sozusagen da. Tschüss dann! Noch jemand, oder? Bronzestufe abgeschlossen. Töten Sie Lichtalfen. Wen muss ich jetzt hauen? Ist da noch jemand da, oder nicht? So. Was ist jetzt da wieder los? Was? Also da oben müssen wir. Okay. Da, Viecher zusammenprügeln, das kann ich. Über dir! Du nervst wirklich voll. Hier unten. Ich könnt ein paar Finisher brauchen, zum wieder Leben zu Vater, hier lang. Der Lichtalb ist jetzt, was ist das? Ziel erledigt! Der Lichtalb ist jetzt minus 25 %. Was, warum? Spielstraße fahren, oder was? Das zielt automatisch. Das ist ja voll OP! Tippe LB zweimal schnell, um einen für den doppelten blauen Ring zu unterbrechen. Ah. Der Tipp ist wahrscheinlich vorher schon mal da gewesen, aber ich hab nicht aufgepasst. Wie so oft. Beeilung, bevor mehr kommen. Noch mehr verschiedene Angriffsmuster, weil ich kann mir die ersten fünf schon so gut merken. Sehr gut. Er explodiert gleich! Ja, dann gehen wir da her. Skalva! Rechte Seite, Bruder! Easy. Und weg, weg da, Atreus! Du Zippi, du! Wir müssen weiter. Wo ist denn weitergegangen? Da ist weitergegangen. Geht's ihm gut? Pass auf, Atreus. Die Frage ist, geht's jetzt da weiter oder geht's da zu einer kistigen Kiste? Schau mal. Das kann nix. Grüß dich, heute bin ich einmal im Nachschauscode. Hoffe, das Spiel macht immer noch Spaß. Cyberfox. Sehr sogar. Auch wenn ich mir mit der Verfolgung der Story immer ein bissel schwierig tue, aber das wisst ihr. Ihr kennt's. Ihr kennt's. Hier lang. Aber da hab ich was erspäht. Haben wir noch nicht grad? Lichtbombe, Vorsicht! Alter, die Dinger sind ja vollkommen OP. Wenn da Gegner da sind. Keine Ahnung, wo wir hin müssen da, aber das müssen wir abhauen. Oh, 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 widder grattig umkämpft. Na, das wollt ich net. Ah. Ach du Scheiße. Skjálfa! Besser aufs Blocken schauen, Birger. Ein Schildschlag, Bruder! Easy! Da war ich schon früher. Sie nutzt das Licht, um sich zu heilen. Scheißdreck benutzt du! Ja, ja, ja! Was war's das schon? Oh. Er is einfach so geil grantig und das is Tyr, alles in Ordnung? Easy, Alter. Easy! Ein Rullt-Schild, der die Erholung beschleunigt, wenn er drohendes Unheil abwendet. Oh. Und eine Frostflamme für die Waffenverbesserung. Ermöglicht Material, dem der Zorn, Flammen und die Härte. Oh, da könne mer unser Hacke aufwerten, wenn mer das nächste Mal beim Gimli san, hätt ich fast gesagt. Shit! Ja, mehr sicher die Bosskämpfe. Gibt's eigentlich noch sowas wie die Walküren? Das war schon auch witzig. Das war noch mehr eine andere Hausnummer-Schwierigkeit. Es ist nicht vorbei. Was tut er denn jetzt wieder? Jetzt is er wieder grantig, weil er einer von denen Affen da erschlagen hat. Das wird schon, Tyr. Ihr habt die Zukunft gesehen. Ich wollte euch nicht in den Krieg folgen, doch jetzt schleppe ich einen unschuldigen Alben und marschiere Asgards Zerstörung entgegen. Wir haben keine Wahl. Es gibt immer eine Wahl. Ich werde euch nicht in den Krieg führen. Nein. Ich bin nicht mehr dieser Gott. Ich will nicht kämpfen. Doch mit euch dreien ist das unmöglich. Auf eurem Weg warten unzählige Tote und unvorstellbares Leiden. Oh nein! Nein! Atreus! Verdammt! Durchhalten! Hierher! Eure Ketten! Was verkehrt, ne? Das ist schon wieder sehr schnell eskaliert. Zückt uns auf mit einer Hand. Ja, der Tyr is a Guter. Der Tyr is a Guter. Das muss aber herkommen. Genau. Oh. Oh, oh. Oh, oh. Mal lieber net grantig machen, der is noch größer wie der Papa. Bist du verletzt? Mein Vater. Die Cutscenes sind alle so gut gemacht, mit so viel Liebe und so viel Tyr. Ding. Danke. Deutsche Synchro ist auch tipptopp. Und tut mir leid wegen vorhin. Ich... Nein. Mir tut es leid. Ich hätte nicht kommen sollen. Wir müssen weiter. Also wie ich das jetzt verstanden hab, brauchen wir ihn, um en Odin und Asgard kaputt zu machen. Seh ich das richtig? Aber eigentlich wollen wir das ja gar nicht. Wir wollen ja eigentlich ja bloß unser scheiß Ruhe haben. Eigentlich wollen wir ja bloß unser scheiß Ruhe haben, gell? Ich will nur das Richtige tun. Und laut der Prophezeiung. Vergiss die Prophezeiung. Du wirst im Krieg keinen Sinn finden, Atreus. Nur Blut vergießen. Krieg macht nie Sinn, da hat er recht. Und was sollen wir dann machen? Uns ergeben? Nichts tun? Genug. Darüber reden wir, sobald wir außer Gefahr sind. Boah, leck, es ist 10 vor 10. Komm, halt doch die Schnauze. Wir haben doch grad erst zum Spielen angefangen. Okay, okay. Wieder mal Dunkelalben. Was für ein Zufall. Mir reicht es mit den Alben. Die sollen uns in Ruhe lassen. Das ist mega Stress! Warum seid ihr denn die Typen? Noch jemand? Wo? Von oben vielleicht? Von da vielleicht? Irgendjemand? Wo haben wir jetzt wieder auf einmal? Wir müssen hier verschwinden. Müssen verschwinden. Hab ich verstanden. Da oben schießt da noch irgendjemand umeinander oder nicht? Was? Hier durch! Okay, der Tyr hat einfach die Tür eingedroschen. Holy shit, da geht's ja voll ab. Ja gut, dann haben's hin. Nö. Jetzt müssen wir uns zusammenklauben. Gehen wir rum. Was haben wir da? Was hat denn der Stolzgesicht? Und noch jemanden. So nicht, mein Freund! Kannst gleich wieder, dann wirf ich dich da runter. So, noch ein bisschen zwei, drei. Boah, leck. Da haben wir's, ja. Na los, na los! Was genau passiert da? Freitag ist der wieder auf Deutsch, das ist absolut richtig. So, haben wir da noch einmal. Hier durch! Achtung, hinter dir! Was? Hare Krishna? Hab dich schon gesehen von der Seite, tu dich mal nicht rein. Hat's dich schon. Vater, hier lang! Vater, hier lang. Bin schon unterwegs. Ah, verdammt, da hab ich nicht aufgepasst drauf. Dass da die Dinger umeinander hängen. Oh, jetzt auch noch mal ein wenig Action reingeben da, du. Ein wenig Action reingeben, du. Gehen wir weiter! Sind wir schon unterwegs? So, Schlägerei wo? Schlägerei da! Skalva! Komische Scheißalben da. Wieder zu langsam als zu zweit. Oh Gott, dazu, nächster! Was ist denn jetzt passiert? Oh, jetzt komm ich. Frischer Knopf. Konzentration, die kriegen wir schon. Und ich hab wieder nicht aufgepasst auf die Dinger rundum. Kruzifix. Wie andere Seite? Wo andere Seite? Also da andere Seite. Weil wennst kein Büür mehr hast, wirst grantig. Stimmt. Au. Macht immer weiter. Noch mehr Schläge. Ist da noch was hinter mir? Nix hinter mir. Gib dir Deckung, sag Bescheid. Abflug mit dir. Was ist da? Sind wir schon unterwegs, da lassen wir uns gar nicht treffen. In zwei Hälften gesäbelt. Damit nichts passiert. Ist da ein Kraxler? Oh, die Action scheint aber auch schon wieder gut zu sein. Bitte. Fast geschafft. Hier lang. Fast geschafft. Gibt's da noch eine kistige Kiste irgendwo? Das tät mich wundern, wenn da jetzt irgendwo eine Belohnung auf uns wartet. Ich tät gern meine Hacke jetzt in Level 2 bauen. Ah, schau her, Backtracking. Öffne das Tor, bitte. Ich öffne das Tor. Met muss ich auch mal wieder bestellen. Nur kann ich dann nimmer aufhören. Oh, schnell, schnell, schnell. Du willst Krieg, Atreus? Sieh dir an, was er aus dem Ödland gemacht hat. Autschen. Ich hatte mehr als genug davon. Der Pfad, Groas Geheimnis, abgeschlossen. Ist das jetzt da wieder, weißt du schon? Stinkt nach Nebenmission, hä? Was haben wir da? Zum Kompass hinzufügen, laden, Tempel des Lichts. Zum Kompass, mystisches Tor. Der Strand! Das stimmt. Wir haben es nicht eilig. Wir sollten uns diese Wüste genauer ansehen. Na, ich seh schon, das ist Gaia-Gold! Wir können Prophezeiungen nicht trauen. Ah, es ist Nebencontent. Das mach ich schön brav offscreen immer wieder mal. Wir reden zu Hause darüber. Finden Sie den auf der Schriftrolle erwähnten Ort. Jetzt möchte ich nach dem verletzten Tier suchen, das du gehört hast. Du? Wirklich? Was? Ja. Zurück zum Sindri, oder? Sindris Haus bestätigen. Ja, natürlich. Also gut. Gut. Sehr gut. Das schauen wir uns an. Dann würd ich sagen, gehen wir mal eine rauchen. Dann spielen wir noch ein bisschen weiter. Tja, ich hoffe, Tyr hatte genug Zeit, sein Gleichgewicht zu finden. Oder was auch immer. In der Tat. Was sagt ihr dazu? Ich sah den alten Kriegsgott in ihm aufblitzen. Aber nur flüchtig. Es ist nichts Falsches daran, gegen den Krieg zu sein. Oder gegen die Prophezeiung. Da hast du wohl recht. Man kann sich nie ganz sicher sein, was die Riesen damit gemeint haben. Bin ich der Einzige, der sich erinnert, dass sie unsere Reise nach Jötunheim voraussagten? Wenn die Riesen sahen, wie Tyr bei Ragnarök Armeen anführte, glaube ich ihnen. Die Frage ist nur, wie du Tyr dazu bringst, das zu glauben. Alter, wie dermaßen schnell die 2 Stunden jetzt vergangen sind, muss ja wohl ein völliger Witz sein. Gut, die Spiele muss man sich ein bisschen einteilen. Das Spiel dauert so verdammt lang, dass ich hoff, dass wir so lang durchhalten. Aber bis jetzt, das ist ja ein Witz, wie schnell das da Zeit vergeht. Kann bis um 1 weitergehen. So, das werd ich wahrscheinlich nicht ganz packen, weil ich um 8 eigentlich schon gemeint hab, ich bin ein wenig miad. Meister Kratos, auf ein Wort bitte. Meister, ach, er schon wieder. Oh, was kann man jetzt bei ihm da, oder? Ja, er ist eher ein zusätzlicher Händler. Sprich. Ja. Solltest du einmal meine Dienste benötigen und ich gerade nicht da sein, habe ich dieses praktische Windspiel angebracht. Wirf einfach deine Axt darauf, um mich zu rufen, und ich eile sofort herbei. Möchtest du es mal ausprobieren? Bitte. Ah, du hast es begriffen. Also gut, ihr wisst, wie ihr mich erreicht. Na, was könnte es sonst zu besprechen geben? Ich habe eine Frage. Vorzüglich. Ich biete den Wissbegierigen gerne meine Führung an. Hinter dem Vorsprung, bei dem Tor dort, habe ich diese Drachen bemerkt. Drachen? Oh nein, junger Meister Atreus, das sind Lindwürmer. Der Nachwuchs Nidhaugrs. Nidhaugr? Das ist die Mutter? Richtig. Sie ist außerdem gewissermaßen ein wichtiger Teil des Lebenszyklus von Yggdrasil. Ich kümmere mich hier oben um die Äste und Nidhaugr frisst von unten die Wurzeln, damit nichts wuchert. Eine feine Balance. Sind sie freundlich? Nicht ansatzweise so umgänglich wie ich, aber es gibt keinen Grund, Feindseligkeiten zu erwarten, solange man sie in Frieden lässt. Nidhaugr ist eine strenge Matriarchin. Sie beschützt ihren Nachwuchs und ist ebenso entschlossen, sie ordentlich zu disziplinieren. Das klingt vertraut. Bis zu unserer nächsten Begegnung. Ich bin schon hier, Meister Kratos. Vielleicht gab es ein Missverständnis. Damit rufst du mich her. Es bringt nichts, wenn ich schon hier bin. Hörst du einfach nur gerne den Klang des Windspiels? Ich meine, es klingt wirklich sehr schön. Ab jetzt rein da. Eine Verbesserung für die Leviathan-Axt ist verfügbar. Kehren Sie zum Verbessern in den Laden zurück. Wo ist der Laden? Da ist der Laden. Oh, klar. So, Axt verbessern. Jawohl, das gibt ordentlich mehr Damage. Aber das ist ja so, wie soll ich das jetzt beschreiben? Es ist irgendwie ein vorgegaukelter Buff. Weil. Oder ein vorgegaukelter Fortschritt. Warum? Du kriegst die Frostdings da, also das Material zum Aufwerten, kriegst du ja sowieso. Weil du an dem kleinen Miniboss oder was ein Boss, wie auch immer, den wir grad gekillt haben, der etwas größere Alp da jetzt, an dem kommst du ja nicht vorbei ohne, du kommst ja nicht weiter, ohne dass, wenn du den auslässt. Das heißt, ab jetzt ist mei Hacke aufgewehrt, ab der Stufe werden Gegner parallel stärker. Also ich glaub jetzt nicht, dass wir das groß spieren werden, dass das Hacke stärker ist. Am Anfang vielleicht ja, kurz einmal, um dir weiszumachen, oh, du hast grad ein Upgrade gekriegt und bist viel, viel stärker und so. Aber das wird dann ziemlich schnell wahrscheinlich wieder auf, wie soll ich sagen, aufs Normale gehen. Krass war natürlich, wenn man diese Frostflammen irgendwo in den Nebenquests noch zusätzlich finden könnte. Das heißt, dass man jetzt zum Beispiel auf Stufe 4 aufwerten kann. Das tät mich interessieren, ob das geht. Versteht's, was ich mein? War das einigermaßen verständlich, was ich grad versucht hab zu erklären? Und das wissen halt, glaub ich, gut die Casuals, der ich auch die meiste Zeit bin eigentlich, aber wissen sich die Sachen halt nicht, die denken sich halt, wow, geil, Upgrade und ja. Achtung, jetzt gibt's wieder Zwergenblödsinn. Atreus, iss. Du musst es aber nicht aufwerten, falls der Reise gut ist, eh klar. Aber es war halt einfach Schmarrn, ist nicht. Da haust du einfach dreimal so lang auf die Gegner rum. Das ist ein Blödsinn. Und die Erhöhung eines Schwierigkeitsgrads nur mit Gegner haben mehr Leben und machen mehr Schaden, ist halt ein langweiliger Schwierigkeitsgrad. Lasst es euch schmecken. Ja. Oh, der Tyr hat für uns gekocht. Das werden wir sehen. Oh, aber jetzt gibt's ein Kochbattle. Hier, bitte sehr. Eine Mahlzeit für einen Streiter. Genug. Ich sagte, wir sprechen nicht mehr davon. Ja, natürlich. Wollte keinen kränken. Ich bin nicht gekränkt. Ist nur ein Wort. Ein Wort, das dir die Sinne vernebelt. Also, glaubst du wirklich, es bedeutet nichts? Die Reise, auf die Mutter uns schickte. Was wir in Jötunheim sahen? Wozu das alles? Denkst du das nicht auch mal? Jeden Tag. Aber ich glaube nicht, dass sie wollte, dass du törichte Risiken eingehst. Hat er jetzt einen größeren Tisch gebaut? Und wenn die Riesen auf mich zählen? Welche Riesen? Ich zähle auf dich. Sicher zu sein. Und schlau. Dinge zu beurteilen wie ein Mann und nicht wie ein Kind. Aber was, wenn Loki in den Eisenwald gehen muss? Du bist Atreus. Mein Sohn. Und nichts mehr. Verstehst du? Hab keinen Hunger mehr. Verzeih mir, Kratos. Meine Worte waren achtlos gewählt. Du solltest essen. Manche schwören darauf. Sie tun's sogar täglich. Er sitzt schon Ich verstehe das nicht. Was soll das alles mit Loki, dem Streiter und Eisenwald, wenn nichts real ist? Er ist einfach. Darf ich dir den besten Rat für den heutigen Tag und vielleicht immer geben? Schlaf. Dann klärt sich all der Ärger, der deinen Kopf belastet. Klar. Schön, schlafen. Klingt gut. Ich mein's ernst. Ja, ich auch. Und jetzt raus mit dir. Der Zwerg is ein Guter. Kannst sagen, was du magst, ein super guter Charakter. Ja, in der Rüstung schlaft sie sich sicher sehr bequem. Das ist die gute Rüstung. Eisenwald. Loki. Gut, die Schlafanzugrüstung. Na, kommt jetzt wieder ein Abschnitt mit ihm, den spielen wir aber dann heut noch fertig. Das sag ich dir gleich, sonst kann ich wieder nicht spielen in den nächsten 2, 3 Wochen. Flippe aus. Was ist jetzt da? Was? Hätte ich in Alfheim gewusst, dass ich ein Gott bin, hätte ich mich nicht so schlecht dabei gefühlt, Alben zu töten. Oh, oder Flashbacks. Was ist hier los? War das eine Maske? Ich meine, seit ich weiß, dass wir Götter sind, fühle ich mich so viel stärker. Wo bin ich? Du redest von nichts anderem. Unaufhörlich. Tu was dagegen oder halt endlich die Klappe. Kleine Leute. Wir haben genug von den kleinen Leuten mit kleinen Problemen. Erinnerungen. Und keine guten. Das Tor ist kaputt. Das war unser Weg nach Jötunheim. Was willst du? Lass los! Thruma! Ich verstehe das nicht! Von mir aus. Von mir aus. Der nächste Abschnitt mit ihm zieht sich aber ewig. Mindestens 2 Stunden. Von mir aus. Oh Gott, damn it. Von mir aus. Hey, lauf nicht weg! Von mir aus. Kannst du mir sagen, wo ich bin? Von mir aus. Hab ich leider was, dann fürchte ich, hab ich leider eine schlechte Nachricht. Von mir aus. Von mir aus. Aufhören! Fangt der jetzt schon an? Haben wir da schon drin? Ich muss hier verschwinden. Haben wir da schon drin oder kommen wir da noch mehr raus? Echt jetzt? Ich will, dass er für seine Worte büßt. Aber wir sind Götter. Wir tun, was immer wir wollen. Bitte, warte! Bitte! Was zur Hölle passiert? Was zur Hölle passiert denn? Warum passiert das? Das Messer ist besser als Mutters. Bitte, hör auf! Das ärgert mich jetzt, dass ma jetzt da schon drinstecken. Das sag ich dir, wie es ist. Kruzifix. Flashbacks aus dem ersten Teil, hab's mir schon gedacht. Das ärgert mich jetzt, dass ma da schon drinstecken schon wieder. Kann ich die Nebenmissionen wieder net machen. Kruzifix! Oh, ist das der Fenrir? Ruhig. Raucherpause und dann spielen wir noch ein wenig. Es hilft eh nimmer. Es hilft eh nimmer. Was soll man sonst machen? So, jetzt pass auf. Was tun wir in der Raucherpause? Was tun wir hinein? Holt eich was zum Trinken. Warum kann ich da nicht umeinander drücken? Hallo? Heit bist aber schnell reingekommen ins Kampfsystem. Ja, geht. Ich hab's nicht in der Muscle Memory, die ganzen Fähigkeiten und so weiter und so fort. Und das eigne ich mir halt eigentlich 100-mal lieber gemütlich offstream an, wenn ich dann in die Nebenmissionen da nochmal 2 Stunden reinbuttern kann, die mag ich halt jetzt da nicht machen. Dass wir jetzt da schon wieder in dem Atreus-Abschnitt drinstecken, das nervt mich jetzt grad gewaltig. Wir werden nämlich heit nimmer 2 Stunden da sein, das sag ich euch gleich schon. Sag ich euch gleich schon. Jetzt bin ich lästig. Jetzt bin ich lästig. Das ärgert mich jetzt, dass man noch nicht zurückswitchen kann. Kruzifix. So, was schauen wir an? Du hast einmal How to, du gibst mal Bier ein, was weiß ich. Schauen wir mal, was haben wir da? Kirchhaus drin, zaubert langsam, Schleudern haben wir schon mal gehabt. Was haben wir? Bei mir, es ruckelt da alles wie Scheiße. Oh, der Backerbei schon hin. Schauen wir mal, gehen wir mal in die How-to-Playlist, weil es kann sein, dass ich 2 Minuten länger brauche. Ne, ne, ne. Wo gehen wir hin? Knackerl, kein Bock. Das haben wir schon lange nicht mehr gesehen. Da schau her. Und nach der Dings, schauen wir mal. Muss ich jetzt da wirklich das Spiel zumachen, weil nix funktioniert, oder was? Möchtest mich jetzt verarschen? Dann muss ich kurz ins Hauptmenü zurückkehren, das hilft nicht. Machen wir so. Und dann drückt man nachher einfach auf Fortfahren und dann wird's schon passen. Jetzt mal so, wart. Hat das hin? Irre! Ja, freilich hat das hin. Schau hin. Dann gehen wir zurück. Dann gehen wir auf da her. So. Warum sich jetzt auf einmal 50 Leute aus dem Stream schleichen, das weiß ich nicht, aber ist okay. Hey, ich bin! Hoppala, Entschuldigung, Entschuldigung. So, machen wir Big Screen, machen wir, haben wir da irgendwas offen, was keiner was angeht? Nicht wirklich. Passt schon. Machen wir so. Machen wir so. Ja, das funktioniert nicht. Und machen wir so. Das funktioniert auch nicht. Wieso funktioniert das nicht? Weiß ich nicht. Machen wir so, machen wir so, machen wir so. Monitor ganz. Achtung, machen wir so. Wunderbar. Jetzt geht's. Holt euch was zum Trinken, geht's zum Bieseln, geht's eine rauchen. Ich bin in ungefähr 5 Minuten wieder da. Okay? Und dann spielen wir noch ein wenig. So sieht's aus. Bis gleich. Und ich schleich mich dabei davon. Hopp, ich muss mich da ausmachen. So, viel Spaß! Bis gleich! Habe die Ehre! Ich bin's, der Birger. In die letzten 5 Jahr hab ich selber zwei, drei Erfahrungen sammeln können und darum heißt's heit How to YouTube. Jeder möcht YouTube-Star, Gaming-Streamer, TikTok-Spasti, Instagram-Influencer oder OnlyFans-Hur werden. Hey, is eh klar, wer möcht net fürs Nix tun oder Kache in d Käm halten mit Geld zugeschissen werden? Da hab ich mir gedacht, ich zeig dir heit einmal, wie du das am besten anstellst. Mi Wert goes brrrt und los geht's in Phase 1. Wo fangst an. Es is scheißegal, was d' für en Content machst. Auf keinen Fall überlegst d' da was Eigens, auf keinen Fall ebbs, von dem d' Ahnung, geschweige denn Bock drauf hast, und auf alle Fälle suchst d' da ein Thema, das man schon 25 Millionen Mal gesehen hat. Beispiele hab ich auch dabei, aber vorher ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Wir sagen Danke an SüdostwestVPN, die beste VPN für Sie und Ihre Familie. Mit allen deinen Geräten sicher ins Internet, auch das Drehtelefon deiner Oma. 800 Prozent zusatzanonym ins Netz. So kannst du deiner Lieblingsstreamerin 100 Euro donaten, damit sie dir ihre Füße zeigt. Das ist so ein geiles Produkt. Machst zum Beispiel Gaming. Easy Content, der macht sich von selber. Am besten hast du nie eine Maus und eine Tastatur gesehen, glaubst, Konami ist japanische Papierfaltkunst und bist Candy Crush Level 4677 auf deinem iPhone 34. Sinnvoll für dich ist auf alle Fälle GTA Roleplay, Minecraft, FIFA-Baggel für 10.000 Euro, die du eigentlich noch gar nicht hast, aufreißen und Among Us mit deine unlustigen, behinderten Freind. Da seh ich richtig Potenzial und am besten fangst heit noch an. Beauty-Content. Du schmierst da schon vorm Bettgehe a 2 Zentimeter Schicht Letten in die Goschen. Deine künstlichen Wimpern sind so lang und stabil, da kann man Christbaumkugeln aufhängen. Du bist so beautiful, wie ein Schorst, der ebbs wiegt, und schaust aus wie ein Vorherbuitel. Du bist minderjährig, liebst Yoga-Pants und hast kein Problem damit, dass der Pedo-Klaus auf dich in seine Tempobox simpt. Ja dann, Kamera raus, anfangen! Pranks, die allesamt absolut legit und niemals gespielt sind. Am besten nimmst dazu deine peinliche Freundin her und stellst es vor ein Millionenpublikum bloß. Unboxing. Mehr Produkttester braucht die Welt. Weil wir grad dabei sind, ein Wort von unserem heutigen Sponsor. SüdostwestVPN. Sichere dir jetzt 800 Prozent Zusatzrabatt mit dem Code SHOWMEYOURFEET. Kochvideos. Dir brennt sogar das Nudelwasser an, wenn du dein Wurstbrot kochst. Weiß ich nicht, warum du immer noch das Video schaust und nicht schon in der Küche stehst und anfängst. Merke, wennst gar nicht weißt, wo dir der Arsch hängt und du zu viele Ideen hast mit richtig Unterhaltungs- und Mehrwert, die richtig aufwendig geskriptet, aufgenommen und geschnitten sind, dann kannst du immer noch einen TikTok-Account machen und mit den anderen geistig minderbemittelten Schorstrummen in der Lebenshilfe den schönsten Stecker um die Wette schnitzen. Weiterhin Phase 2. Es geht nur ums Geld. Du hast nur ein Ziel. Kohle fürs nächste Jahr. Das Wichtigste ist jedes, ich wiederhole, jedes Sponsoring annehmen, das geht. Tja, und darum erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Get ready to pay. Kostenlos bis nach der Installation. Das neue Geldbeutel-RPG. Das Einzige, was nicht levelt, ist dein Kontostand. Laid Reddo Shaddens. Jetzt kostenpflichtig testen. So ein geiles Produkt. Zum Beispiel, ich erzähl euch jahrelang, wie brunzdummt Preißen z'bläd sind, einen Leberkas zum Fressen und wie klar deine Gackerl sind, weil's da Radler saufst. Was 2022 wirklich immer noch der absolute Peak-Humor ist. Alles, was also Sinn macht, ist Werbung für Leberkas aus dem Glasl und Goaßrüben aus der Dosen. Merke, geschissen aufs Gewissen. Nimm in jedem Fall den Schwanz von deinem Sponsor bis zum Anschlag in dein talentbefreites Hurenmaul. Du, der Hunderter ist's wert. Dein Product Placement stellst für deinen Partner natürlich optimal in Szene. Da gibt's eine ganz einfache Formel: 90 zu 10. Heißt, 90 Prozent vom Beutel Arsch in Yogapants oder Depf in knappem Ausschnitt. 10 Prozent irgendwo im Eck deine Werbung. Falls du keine Anfragen für Sponsorings kriegst, weilst vielleicht ein absolut peinlicher Volldepp zum Fremdschammen bist, du das aber selber nicht gspannst, ist nur legitim, dass du deinem Wunschpartner zwischen 40 und 800 Nachrichten am Tag schreibst. Soll jetzt keine Antwort kriegen, schickst du am besten Sprachnachrichten. Vielleicht sind sie jetzt faul zum Lesen. Hey, wer weiß. Merke, alle 20 Sekunden Werbung in einem 3-Minuten-Video nervt nicht. Außerdem haben eh alle YouTube Premium. Und weil ich mit denen Arschlöcher nichts mehr verdien, erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Entdecke jetzt den neuen Visa DLC. Win. So ein geiles Produkt. Phase 3. Nicht am falschen Ende sparen. Du musst investieren. All in. Das Erste, was du anschaffst, ist das komplette Adobe Studio für 250 Euro im Monat. Damit ich mir das leisten kann, aber erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Ey, vielen Dank an definitelyNotMyCasino.de für das heutige Sponsoring. Ey, Jungs, das müsst ihr unbedingt ausprobieren. Der Shit is lit as fuck. Ich hab meine 500 Euro Einsatz schon 14 Mal vervierzehnfacht. Das ist so ein geiles Pro... Ja? Was? Na, natürlich sag ich nicht, dass das mein Casino ist. Was, ich bin behindert? Mit Photoshop zaubern sich deine Clickbait-Thumbnails vun selber. Bewährt hat sich e Nahaufnahme vun deiner aufgerissenen Gichtfotzen, vierzehrode Kreiserl und Pfeile. Den Clickbait-Titel, der am besten so wenig zum tun hat mit dem Video, wie's geht, machst du in der Fortnite-Schriftart in Epilepsie-Neongrün. Alter, wer des net anklickt, is e total Ahnungsloser. Oder volljährig. Daneben investierst gleich mal in e 1500-Euro-Kamera für deine Insta-Fotos und OnlyFans-Videos von deiner Freundin, deren Einnahmen später dei Autotune-Rap-Karriere finanzieren wird. Cringe Level 1000 ist am Start. Meine Mutter denkt sich einfach: Fuck. In der Zwischenzeit muss a Geld einer, du begeisterst deine drei Zuschauer mit deinem 70.000 Euro Apple-Rechner im Livestream mit Minecraft und da du selber nix tun möchtest, stellst du ab Tag 1 noch en Cutter ei. Hey, die kosten net en Teufel, Videos und Content machen is ja bekanntlich ko Arbeit und machen sich eh von selber. Damit mer i die ganze Scheiße aber leisten kann, erst einmal ein Wort zu unserem heutigen Sponsor. Wir sagen Danke an... Leck mich doch am Arsch mit deinem Scheißdreck alle 10 Sekunden! Gönner des billigen Alkohols, es ist wieder mal an der Zeit, Merci zum sagen für eure Aufmerksamkeit. Merci fürs Zuschauen in die Streams, in die Videos, in der Beteiligung im Discord, fürs Donaten an alle meine Mitglieder und selbstverständlich an alle stillen Zuschauer. Die Tradition muss weitergeführt werden. Im Jahr Ah, kein Ton! Bin wieder da, wer ist noch da? Bla bla bla, mehr hab ich nicht gesagt, fortfahren. Wer ist noch da? Ah, Flashbang! Da! Ton, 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 hey, dunkel. Wo willst du hin? So! Da hammer stehen geblieben. Wir folgen? Hammer noch, is noch jemand da? Ja, ich glaub schon. Okay, passt. Bin wieder da. Sehr schön. Ja, dann düdelt mer noch ein wenig rein. Halt, stopp, muss kurz was schauen. Halt, stopp, muss kurz was schauen. Oh, is schon krass, wie dermaßen außerhalb vom Spiel, dass da das Zeug ruckelt, gell? So. Bis um halb 1 halt, auf geht's! Ja. Können wir schon noch ein wenig da, meine WoW-Mates sind nämlich auch nicht da. Ja, können wir schon ein wenig reindüdeln. Ein wenig einen gemütlichen, weißt du eh, wie's ist. Dafür möchte ich aber sehen, dass da mindestens 585 Likes auf dem Video sind. Mindestens. Wo bin ich? Das ist das Wolfisch für Kannst du mich verstehen? Wer sind denn die da? Oh, hallo. Hallo. Ich weiß nicht, warum ihr. Also, wo geht es hin? Der kann ja irgendwie mit den Viecher, oder? Ziemlich gut. Verstanden. Jetzt geht es, oh, noch einer, schön, da oben ist auch noch einer. Kann schon flauschen. Ich hatte einen wilden Traum und bin gerade hier aufgewacht. Laufen da Schwammerleit umeinander, hab ich das gerade richtig gesehen? Wie bin ich hierher gekommen? Ich hab mich hierher geträumt? Ich meine, das muss ich wohl. Ich bin hier. Yggdrasilholz. Spielen wir quasi gerade einen Traum, sag ich richtig. Geruch? Welcher Geruch? Oh, das ist wohl Fenrir, den du riechst. Schade, dass er nicht hier ist. Press F für Fenrir. Ha, du bist nicht allein, was? Kann übrigens nicht schneller laufen wie so. Falls sich jemand wundert, lauf halt zu, du Vollidiot. Was ist das für ein Duft? Die Luft hier ist, keine Ahnung, süßer? Liegt es an den Bäumen? Aber Fellwolferl. Ruff. Ihr wollt mich nicht fressen? Das ist ein Witz, ja? Ich möcht's hoffen, sind ein bisschen viel. Oh, was passiert denn jetzt? So einen Wald habe ich noch nie gesehen. Bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, wir müssen da vorn hingehen. Hier durch? Die verdammte Umgebungsgrafik, leck mich doch am Arsch, Alter. Oh, das ist so ein Geschichtstafel-Ding, ne? Die Arena schaut schon wieder nach Schlägerei aus. Ich bin noch nicht fertig. Wer ist das? Oh! Sweet Baby Inca. Die Farbe wird aus der Rinde der Eisenwaldbäume gewonnen. Sie nehmen die Erinnerungen des Waldes auf. Die Farbe kennt sie also auch. Erinnerungen an Vergangenes, an die Zukunft. Wer ist jetzt sie? Da darf kein Blut drauf. Oh, kriegen wir jetzt eine Love Story aufgetischt, ja. Du bist es. Wie findest du es bis jetzt? Du weißt, wer ich bin? 9,5 von 10. Was ist? Mein ganzes Leben warte ich auf diesen Moment. Wer ist sie? Du. Angrboda, laut Mythologie Lokis Geliebte. Oh. Verzeih. War das fies? Ja. Verdammt. Und schon vermassle ich's. Es ist nur, du bist der Erste, mit dem ich rede seit sehr langer Zeit. Und seltsam kann gut sein. Danke? Und eigentlich kalkweiß. Ja, das war mir klar. War mir klar. Ich bin Angrboda. Da hab ich ein Beitel von ihr mal gesehen. Du hast sicher viele Fragen. Ja, wo? Folge mir. Mit dementsprechenden Du wirst deine Antworten kriegen. Kommentaren dazu. Oder ein paar. Gut, lassen wir uns einmal nicht ablenken davon. Ignorieren wir es einfach. Wie gesagt, du kriegst deine Antworten bald, Loki. Klar. Sie weiß, wer wir sind. Gut, wir dran, nein, glaube ich, grad. Es ist. Wow. Black Girl Magic! Fähigkeiten verfügbar. Drücke, um die Fähigkeiten anzuzeigen. Was für Fähigkeiten? Oh, wir haben einen Haufen Zeug zum Freischalten. Warte mal. Wie viel XP haben wir? 3700. Bogenschießen, was ist Aggression? Drücken beim Sprinten RB, um einen Sprungangriff auszuführen. Oh, das tue ich oft. Was haben wir da? Instinkt. Beim Greifen, was haben wir da gekauft? Die kann man nicht leveln. Was ist denn das? Beim Greifen eines Gegners wird gelegentlich ein X über Atreus eingeblendet. Wird dieser gedrückt, springt Atreus los und feuert einen Pfeilhagel auf das Ziel. Nicht schlecht, den kaufen wir einfach gleich einmal. So, oh, der kostet 2000. Bogenschießen. Zielen und halten Sie R eine Länge gedrückt, um einen noch stärkeren Pfeil aufzuladen. Kann man machen. Sprinten RB, den kaufen wir auf alle Fälle mal. Das tue ich oft. Halten beim Ausweichen L nach vorne drücken, das tue ich nie. Halten Sie RB gedrückt, um einen Gegner zum Taumeln zu bringen und niederzustrecken. Halten Sie RB weiter gedrückt, um eine heftige Betäubung auszulösen. Das kauft man auch gleich. Auch oft. Was haben wir da? Halten Sie RT gedrückt, um den Bogen für einen weitstreichenden, schweren Angriff zu schwingen. Der aktuell ausgerüstete Runenpfeil erleidet Statusschaden. Drücken Sie beim Sprinten RT, um einen schweren vertikalen Angriff auszuführen. Gehen in die Luft. Kauft man auch gleich. Da dän wir ja eh alles. Außer die Ausweichen-Scheiße da. Ne, Ausweichen dän wir nicht. Ein wirkungsvoller, schwerer Angriff, der als Abschluss nach einer Combo aus leichten Angriffen ausgeführt wird. Drücken Sie viermal RB, RT, RT, RT. Ja, können wir aber das Bogenschießen auch noch mal dazu nehmen, glaube ich. Können wir das da unten auch machen? Verlangsamen Sie die Zeit, indem Sie LT nach einer erfolgreichen Parade, LB drücken, bevor Sie kurz getroffen werden. Verlangsamen Sie die Zeit, indem Sie LT drücken, nachdem ein Gegner in die Luft geschleudert wurde. Verlangsamen Sie die Zeit, nachdem Sie in letzter Sekunde ausgewichen sind. Das dän wir eigentlich auch oft. Nehmen wir den weitstreichenden Schlag, nehmen wir noch. Was haben wir da noch? Drücken Sie RB. Wie nach einer Parade, LB kurz vor einem Treffer drücken, um schnell zu feuern und Gegner zurückzustoßen. Ja, den nehmen wir auch mit. Den nehmen wir auch noch mit. Und was haben wir da noch? Drücken Y, um den Gegner zu greifen und ihn kraftvoll niederzustrecken. Der aktuell ausgerüstete Runenpfeil. Ja, das gefällt mir gut. Den nehmen wir auch noch. Oh, jetzt haben wir einen Haufen. Jetzt haben wir einen Haufen neue Fähigkeiten. Da weiß ich sowieso jetzt die Hälfte jetzt schon nimmer, aber das wird sich dann schon ergeben. Hier lang. Ich gehe meinen eigenen Weg. Also, wo genau bin ich? Da müssen wir durch. Da war dieser Nebel. Man sagt ja, Utgard kann verwirrend sein. Doch hier im Eisenwald bist du sicher. Wenn du inmitten Skills spamst, kannst du irgendwann vier statt drei Pfeile schießen. Oh, das ist auch stark. Das ist auch stark. Also, ich dachte, Eisenwald sei nicht real. Raffiniert, oder? Wenn der Wald der Riesen nicht existiert, sucht Odin nicht danach. Der Wald der Riesen. So wird er von einigen genannt. Warte mal. Ah, das ist gut. Schwerer Angriff, immer gut. Eine Brosche. Die ist groß. Ach ja? Ich dachte, nicht alle Riesen waren riesig. Achso, das kann ich jetzt auf einmal. Also, was machst du hier? Interesting. Malen, sammeln, überleben, bewahren, was ich kann. Aber warum auf mich warten? Weil mein Schicksal ist, dir deins zu verkünden. Hin, boah, pass auf! Alter, ich mach Dropkick to your face. Ich mach das! Fang da! Skalva! Ach, fuck, bloß zweimal blocken, gell? Du kannst mit dem Bogen umgehen. Das war der erste Kampf gegen einen Draugr, bei dem... Danke. Danke. Oh, easy. Easy! Also, was hast du gemacht, bevor du herkamst? Fimbulwinter überleben. Warte, gibt's den hier auch? Kennst du den? Kiste, die Kiste. Den nehmen wir natürlich mit. Ich glaub, Zwergenstahl war das, was wir brauchen, damit wir unsere Rüstung aufhöhen. Geschmiedetes Eisen, Yggdrasil-Holz. Bei ihm war's, glaub ich, das Holz und beim Kratos werden wir wahrscheinlich im nächsten Gebiet dann etwas kriegen für. Aber gehe ich mal schwer davon aus, zumindest. Geht's da noch irgendwie weiter? Ist das ein Kettenhemd? Was Brok und Sindri wohl dazu sagen? Oh, das sind sowas wie Onkel? Sowas wie? Vorher waren nur Kisten. Ihr Midgard-Riesen seid seltsam. Sie sind eigentlich Zwerge. Immer noch. Unglaublich, dass ihr auch Nachtmare sind. Mach ich halt einen Kick nei. Wo geht's weiter? Lass mich wissen. Ja, schaut auch schon wieder nach Schlägerei-Arena aus da. Noch nicht ganz. Was ist das? Skalva! Ah ja. Das war leicht. Was haben wir gefunden? Wissensschrift. Machst du gerne Sachen kaputt? Das hat mein Vater immer. Weißt du was? Vergiss es. Und nu? Der gute alte Roundhouse. Das wär schön. Na, geht's nicht. Siehst du wieder etwas, das uns weiterbringen könnte? Ja, da ist doch was. Skalva! Oder nicht? Oder bin ich blind? Ich hab mich doch vorher auch grad an das rote Ding halten können, oder nicht? Nee. Ja, da geht's nicht zur Gaudi rauf. Da müssen wir nochmal da oben schauen. Da geht's nicht zur Gaudi hoch, sag ich doch. Das haben wir dann wohl übersehen. Danke. Halt. Was? Das scheint der richtige Weg zu sein. Oh, ja. Roundhouse to your face. Sauberer Block war das. Bin ich stolz auf mich selber. Kiste gegen Kiste, ein bisschen Hacksilber, rentiert sich schon. Hoppala. Falscher Knopf. Na, zum Metamorph, ne? Warum hält man sie eigentlich nimmer? Aber hätte ich wissen müssen. Wer tut da schon wieder einer düdeln? Wieso hab ich die Donation Sounds eigentlich nicht? Hoppala, das war klar. Skalva! Also, das ist jetzt nicht gelangt, das. Ihr Viecher nervt's volle Kanone. Wie fühlst du dich? Großartig. Volle Kanone nervt's hier. Wird jetzt da schon wieder reingeschissen. Luis! Könnte Schicksal sein. Was? Schluss jetzt. Tut mir leid. Himmel, Herrgott. Das ist bloß sehr aufregend. Randalierender Steinbock, Beschwörung, ruft einen Spektral. Was? Luis, merci, Schluss! Aus, pfui! So, Moment mal. Beschwörungen? Is ja komplett was Neues, oder net? Ruft einen Spektralsteinbock zum Reiten. Und Umrennen der Gegner. Zum Reiten? Das is ja voll geil! Hat zwar ewig lang Cooldown, aber scheißegal. Wie hol ich das? Wie benutz ich das? Vorher hat irgendjemand gesagt, es steht drunter, aber das steht net drunter, wie ich es benutz. Wie benutz ich das? Ja. Ne? Ach, mit Y kannt ich es herziehen, gell? Ich Volldepp. Jetzt wieder net dran gedenkt. Geht's denn da weiter? Jetzt mal. Kannst das abschießen? Ich kann's wahrscheinlich herziehen mit Y, was ich grad freigeschalt hab, ich Volldepp. Aber wie gesagt, 4 Sekunden und ich hab's wieder vergessen. Exe! Ich hab's genau gesehen. Es ist alles in Ordnung, oder? Exe.exe, stop working. Ja, ich bin in einem Zauberwald, der nicht da sein sollte. Rede mit einer Riesin und sie ist... Und? Ja. Und das ist der? Dir Atrausch! Oh ja, das ist ja voll geil. Das ist ja voll geil. Oh oh. Oh! Hab dich! And now kiss. Ja. Danke. Schätze, ich hab hier noch nicht alles im Griff, ha? Wohin gehen wir? Meine Mutter zeichnete ihre Visionen auf, Prophezeiungen. Magst du sie dir ansehen? Oh, ne, wo sind deine Eltern? Erst mal die Kisten, gute Frau. Jetzt warte mal. Sind sie... Ich weiß, du hast viele Fragen, aber bitte nicht. Ich brauch die Kiste. In Ordnung? Tut mir leid. Digga, das sind Kinder. Was für Kinder? Welche Kinder? Ja, und? Dürfen die nicht schmusen, oder was? Hast du als Kind nicht mal geschmust? Als Minderjähriger? Loki! Ich hab's. Sag mir wann! Jetzt. Lass los! Dann hauen wir einen Pfotzen. Ich bin da! Es sind mehr! Ich helf dir! Jetzt geht es! Roundhouse to... Oh shit, das war nix. Sie macht Dropkicks. Gut. Roundhouse und Dropkick, wenn gar nichts mehr hilft. Besser sogar. Danke. Oh, schaut so gut. Ebenso. Was ist jetzt da los? Da müssen wir uns durchzwicken. Hilfst du mir? Linken Hammer. Oh, ich klink mich aus. Schönen Abend euch alle noch. RTLian, hauen Sie sich hinein. Es war mir ein Fest. Eine gute Nacht wünsche ich. Tobi schreibt, ja, hast recht. Gut, jetzt du. Die Fähigkeiten kannst by the way auch leveln. Okay. Da hab ich jetzt beim Skill nicht aufgepasst. Ich hab eigentlich gemeint, beim Atreus geht das nicht. Muss ich schnell schauen. Muss ich schnell sehen. Da gekauft, aber da steht nichts drüber, wo ich die leveln kann. Nicht so wirklich. Ich kann's wieder deskillen, das ist gut. Also beim Hirsch zum Beispiel. Ach so, ja gut, das sind ja quasi Items. Da steht eh unten dort. Könnte man leveln, aber da brauche ich natürlich XP dazu. Bogenfähigkeit, die finde ich eigentlich gar nicht so geil, weil die ziemlich lang dauert zum Auswählen, aber einen Bogen tät ich gerne mal aufwerten, aber Wertehilfe, nein, das geht nicht. Ja, passt schon. Oh, schau dir die Kulisse an, du. Das ist Inkis Medaillon. Wessen Medaillon? Um die Wette? So. Was? Müssen wir jetzt nach hinten laufen? Na gut. Ja, genau. Sag ich, oder du cheatst. Black Girl Magic schon wieder. Ich kann auch langsamer. Ich lauf so schnell, wie ich kann. Ich nehm die Kurven like a boss, du kannst gar nicht schneller sein wie ich. So nicht, gute Frau. So nicht. Los. Schnell wie du. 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 Bloß weil's dabei bleibt. Ach so, du bist auf einmal vor mir. Ja, das macht Sinn. Wer zuerst runter ist, gewinnt! Was, wer zuerst runter ist, gewinnt? Mir soll ich diesmal? Du hast doch beschissen, ich hab's genau gesehen. Auf einmal warst du vor mir, das macht überhaupt keinen Sinn. Tja, hast gewonnen. Naja, ich kannte den Weg schon. Bisschen geschummelt. Ja, sechs, das hab ich doch gesagt. Was, lauf ich dir durch? Katzelwurm! Die kenne ich schon. Dann weißt du ja, wie man sie schlägt. Falken rufen. Halten Sie X gedrückt, um Angrbodas Geisterfalken zu beschwören und mächtige Riesenmagie zu entfesseln. Hier ist sonst nicht so viel los. Ich Glückspilz. Ich dachte, du heißt Loki. Wer kotzt denn da ums Eck rum? Schluss mit der Kotze. Da war doch grad noch ein Viech, oder nicht? Jetzt müssen wir ein bisschen aufpassen, sonst kriegen wir ein Problem. Ich kann noch nicht. Easy! Ja, war eine knappe Geschichte, du. Da haben wir kurz mal nicht gut ausgeschaut. Da haben wir kurz mal nicht gut ausgeschaut. Oh, da geht's weiter. Was ist da? Nix. Herzlichen Glückwunsch. Wir sind fast bei Mutters Schrein, wo sie Groas Vision aufschrieb. Da haben wir was. Es war ihre Art, das Erbe unseres Volkes Sie ist einfach die God of War Version von Maris. Trotz der Bemühungen der Asen. Ich weiß nicht, wer die Maris ist. Oder Maris oder wie auch immer. Von wem wir da schmatzen. Und durchgedüdelt. Also, hab ich einen Meter gemacht. Und wohin jetzt? Hier. Was heißt denn hier? Kannst du dich mal ein bisschen umdrehen, Mädel? War keine Zeit, haben wir zum Meter machen gekommen und nicht zum Schmusen. Vola. Ist das nicht Wanenmagie? Was meinst du, von wem sie das lernten? Da wären wir. Du lebst hier? Jetzt wieder. Hier lang. Hat sie die Geschichten quasi gezeichnet, oder was? Region entdeckt. Halt! Ist das mein Schrein? Baumhaus. Ich wollte ihn wiedersehen. Neuer Wissenseintrag. Für viele Riesen ist es schön, ihren Weg zu finden und zu gehen. Ja, ich bin noch nicht so riesenhaft, aber das wird schon. Natürlich sehen andere die Zukunft und sind durcheinander. Weg mit dem Hodern. Bereit? Ja, bin bereit. Oh, jetzt ist wieder Geschichtsstunde. Muss ich wieder versuchen aufzupassen und nichts, damit ich dann am Schluss wieder nichts kapieren kann. Das habe ich schon gesehen, wo wir Mutters Asche verstreuten. Es war an der Wand. Alles war schon geschehen, so wie es sagte. Aber der Teil war beschädigt. Oh, das sind wir. Was ist da drin? Wer das wohl ist? Halt. Oh, das ist auf alle Fälle der Odin. Der Thor. Entschuldigung. Nein. Und das ist der Odin. Nein. Nein, das ist. Das ist falsch. Das kann nicht passieren. Nein. Nein, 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 nein. Nicht gut. Nein, das ist nicht echt. Eisenwald ist nicht echt, Utgard ist nicht echt. Nichts hier ist echt! Ah! Loki! Hey, hey! Hey! Wow, wow, alles gut. Alles gut. Hey, alles gut. Alles wird gut. Hey, sieh mich an. Hey, hey, hey. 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 Hey, ganz ruhig. Ganz ruhig. Alles gut. Durchatmen. Hey, hey, atmen. Gut. So ist's gut. Ja, alles gut. Lass los. Schon gut. Dir geht's gut. Tut mir leid. Ich weiß nicht, was das war. Das passiert allen. Mach dir keine Sorgen. Das passiert allen? Nicht das mit dem Wolf, aber die Angst vor der Zukunft. Das ist nicht meine Zukunft! Da steht, ich diene Odin und mein Vater stirbt. Das kann nicht sein. Hey, genauso wird alles ausgehen. Und je eher du das annimmst, desto besser. Scheiße, das war gemein. Hey. Vergiss das jetzt erstmal. Vergiss die Zukunft. Vergiss Loki. Du bist ein Riese. Und du erhältst gerade eindeutig Kräfte, die du noch nicht verstehst. Gehen wir ein Stück. Du kannst mir helfen und ich bring dir was bei. Weißt du? Riesendinge. Na komm. Ich hoff ja immer noch drauf, dass ma uns nachher in Angrboda mit den Riesendingen helfen. Ich hoff ja immer noch, dass ma uns später in Wölfe, Bären und was weiß ich was alles verwandeln können. Wär komisch, wenn net. Loki, bitte hilf mir damit. Das sind also Riesendinge. Deine scheiß Kerbe umeinander tragen mit Erbsen drin, oder was ist das? Hier, folge mir. Wo gehen wir hin? Wir holen uns was zu essen. Interessant ist, dass sie sich spielt das zum Tragen und er muss sich anstrengen. Aber erst lernst du jemanden kennen. Loki, das ist Jatla. Hallo, Jatla. Ist mir eine Freude. Oh, wow. Sie ist echt groß, ha? Erinnert mich ein bissel an die fette Version vom Elden Ring Pferdl. Oh, die mal reiten. Braves Mädchen. Jalla. Danke. Und jetzt? Also, schätze, du weißt Bescheid über dieses Streiter der... Jatna? Ja. Soll ich dich stattdessen so nennen? Nein, Loki reicht. Sicher, Streiter? Also, wo gehen wir noch mal hin? Wir müssen Früchte sammeln. Am Fluss entlang finden wir schon welche. Hallo? Hallo, können Sie mich noch hören? Es hat irgendwas gesponnen und irgendwas ist. Ich glaub, dass das Spiel aufgehängt hat. Hört ihr mich noch? Warte mal. Beweg ich mich bei euch noch? Hallo? Du bist da, Spiel freeze. Bewegt sich meine Kamera noch? Das seh ich nämlich bei mir nicht. Und da ist jetzt irgendwas kaputt. Warte mal. Dann haben wir jetzt den ersten Kaputtkehrer. Dann muss ich das Spiel nochmal neu starten. Hilft nicht. Aber was ist da damit? Was macht, warum? Ja, OBS hat sich auch aufgehängt. Okay, ich pass. Na gut, wird schon passen. Ich seh mich dann zwar selber nicht, aber ist ja wurscht. Ist wurscht. Bei mir ist Freeze. OBS hat sich bei mir aufgehängt. Aber ich kann den Chat noch lesen, das gelangt. Ich starte das Spiel einmal neu. So, was sehen wir grad? Zeit aufzuhören? Na. Spielen wir schon. Es ist jetzt schon wieder 10 vor 11, leck mich doch am Arsch dann. Na, geht schon ein bissel. Ist kein Stress nicht. Aber du läufst, das passt eh. Hey, das müsst ihr dann in den Chat einschreiben, falls ich auch freeze. Jetzt ist schwarz, seht ihr das Spiel? Ihr müsst mir halt dann einfach schreiben, was ihr seht. Wird eh Zeit, dass du ausmachst, will wieder einen Kommentar lassen von Algo. Mister Walker, vielen Dank. Das Licht vom Spiel bewegt sich nimmer, nur noch leise. Spiel da, ja, alles wie immer, passt. Wenn's irgendwie anfangt zum Ruckeln oder zum Freezen oder sonst irgendwas, dann müsst ihr mir einfach in den Chat voll spammen, das krieg ich nimmer mit jetzt. Ich habe keine Vorschau mehr. Hammer schon wieder da. Hammer schon wieder da. Region entdeckt. Fluss Wimur. Muss ich das jetzt? Oh, ich kann das Viech. Diese Blumen dort. Alter, wie gut lenkt denn das Viech? Na gut. Hört sich jetzt voll bescheuert an, aber die heißen so. It is what it is. Sie wachsen nur in Jötunheim. Meine Mutter und ich schliefen immer darin, wenn sie sich mit Oma gestritten hat. Einer der seltenen Orte, an denen sie Ruhe fand. Das is dasselbe wie in... Kann man was sammeln, ne? Geschmiedetes Eisen und Bestienfetzen. Was is mit dem Ding da? Kann ich irgendwie runnerschießen? Nein. Die haben wir schon ein bisschen. Tun Sie sich nicht hinunter. Kann man sprinten mit dem? Aha, hier ist eine. Nehmen wir sie. Für wen sind die? Wölfe müssen fressen, oder? Hier ist eine was? Solche Früchte habe ich noch nie gesehen. Sie heißen Grünknollen. Meine Mutter gab sie mir jeden Tag, damit ich stark werde. Die schmecken furchtbar. Hat aber funktioniert. Hinten fliegen wieder komische Sachen umeinander. Sie scheint dich zu mögen. Magst du die holen? Ja, wenn sie das Vieh. Was tut das Viech für komische Sachen? Jetzt sind komische Sachen passiert. Aber mit dem Fruchteil. Klar. Eine im Popo. Die Wölfe. Kümmerst du dich um sie? Das tue ich. Sie sind gute Freunde. Von denen würde ich gern mehr sehen. Man kann nie genug Wölfe sehen, vor allem wenn's deine Freunde sind. Was auch immer das für komische Riesenmuscheln sind. Musst du bald wieder weg? Nein, ich muss bloß meinem Vater das Leben retten, glaube ich. Loki, wir haben Zeit. Wir nehmen geschmiedetes Eisen. Bestiengebein haben wir, glaub ich, noch gar nicht gehabt. Da oben sind Früchte. Dann sollten wir da auch sein. Fruities. Moment, redest du mit mir oder mit dem Yak? Lass mich mal. Danke. Das sind aber viele Fruities. Gern geschehen. Beinahe die verbotene Frucht gepflückt. Sagt die Kuh eigentlich irgendwas? Nach dir. Hör zu. Ich weiß, wir sind hier draußen und haben Spaß, aber vielleicht sollten wir darüber reden, was du auf dem Wandbild sahst. Was ich sah, würde nie passieren. Ich würde mich Odin nicht anschließen, wenn es mich Vater kostet. Wenn ich etwas von meiner Mutter gelernt habe, dann, dass diese Dinge irgendwie wahr werden. Augen auskratzen. Auf irgendeine Art. Mein Vater sagte immer: „Verschließ dein Herz davor.“ Aber ich kann nicht. Nicht hierbei. Egal, können wir nur. Ich hab gar nicht angenommen, dass ich da überhaupt schießen kann. Und das ist eine friedliche Passage. Komm nicht dran. Müssen wir da schießen oder wo müssen wir hin? Oder was ist denn da? Birgt sie? Okay. Cool, cool. Cool, cool. Brave Kuh. Sie ist gelb, muss eine gute Kuh sein. Vielleicht dachte ich daran, nach Asgard zu gehen. Aber ich würde es nie tun. Was gibt's, wenn wir da rechts gehen? Da gibt's einen Loot, das hab ich genau gewusst. Mein Vater war mir mit meinem Schicksal keine Hilfe. Doch als ich mit Odin allein war, wollte er mich lehren. Wenn ihr allein wart, hätte er dich leicht töten können. Schlackenablagerungen, haben das die, die wir für... Also, so leicht auch wieder nicht. Da, wo ich gemeint hab, wir kriegen was bloß im anderen Gebiet. Weiß jetzt grad nimmer. Oh, die kann sogar Manderl machen, schau. Mehr von den Früchten. Wir hätten genug, aber nehmen wir sie mit. Wie weißt du, dass sie reif sind? Von meinen Eltern. Hat ziemlich viel mit Raten zu tun. Nicht alles geschieht so, wie du es erwartest. Warum nehmen wir eigentlich immer bloß in jedem Eck eine Frucht mit? Vorher an dem ganzen Baum waren ungefähr 20. Durchgetaucht. Und wir springen. Futter besorgen. Tiere füttern. Machst du das täglich? Wenn nicht, sterben sie. Ganz schön viel Arbeit für dein Alter. Unser Alter. Ach, Schmarri. Ah, Stimmt. Vor seinem Tod bat mein Vater mich um Verzeihung, weil er mich nicht beschützen konnte. Ich musste schneller wachsen werden. Gibt's jetzt da nix, das kann ich nicht glauben. Aber er bat um Verzeihung. Wo bin ich denn jetzt wieder hingegangen? Heute sind große Redner, was? Wo bin ich denn jetzt wieder hingegangen? Weißt du, vielleicht braucht Odin dich für etwas. Oder vielleicht ist es ganz anders. Hinter dir? Ja, ja, ich hab Muschel schon gesehen, aber ich kann vom Biff nicht runterschießen. Oh, ist das was, worin du gut bist? Hat mein Vater mehrmals angelogen. Ah. War das nicht so eine Muschel? Ja, ja, aber ich kann vom Biff nicht runterschießen. Und da kann ich gar nicht mehr schießen. Grünknollen kommen hier in den Eimer. Haben wir jetzt abgekürzt, oder was war denn das jetzt? Hey, falls ich meinen Bogen reparieren muss, darf ich? Natürlich, in meiner Werkzeugkiste da drüben findest du alles. Freilich hat sie Werkzeugkisten. Übrigens ist da etwas für dich in der Werkzeugkiste. Wir treffen uns bei Jadla, wenn du los willst. Kann ich noch etwas hier bleiben? Was, das muss ich jetzt selber regeln, oder was? Solange du willst. Was haben wir denn da jetzt wieder alles? Jötnar Streiterkluft. Eine von der Prophezeiung gefertigte Rüstung für die Person, die zum Streiter ihres Volkes wird. Erstmal sammeln. Okay, müssen wir vielleicht mal sammeln. Schön. Und ein neuer Bogen. Da schau hin. Was kann der? Oh, da brauchen wir das Holz dafür. Was brauchen wir da? Da brauchen wir vier Holz zum Verbessern. Erhöhter Statusschaden durch Runenpfeile. Normale Pfeile werden fächerförmig abgefeuert. Oh. Erheblich erhöhte Betäubung durch Nahkampfangriffe und Bogenschüsse. Und mir gefällt halt die Betäubung eigentlich ganz gut, weil das ist halt der Execute einfach. Aber neuer Bogen, I'm a simple man. Ein Bogen, der eines Jötnar-Streiters würdig wäre, aber gut zu Atreus passt. Ausrüsten und für den nächsten brauchen wir schon vier solche Hölzer. Na ja, gut. Kann man sonst was machen? Spezialgegenstände, Accessoire und Ressourcen. Was haben wir da? Schalleinstimmung. Herstellen, runengravierte Freisetzung. Da für das Ding brauchen wir Bestiengebeine. Und da haben wir eh, da können wir drei ausrüsten, glaub ich, gell? Ja, bauen wir da, wir haben 1000 Bestien. Was tut denn das überhaupt? Schallpfeile verursachen erhöhten Status. Verbesserung verstärkt. Jawohl. Ein Accessoire. Und verbessern können wir's eigentlich auch gleich noch. Was haben wir da da? Einfacher Auferstehungsstein. Haben wir schon. Den machen wir gleich auf Stufe 2. Und wir gleich mit Stufe 2. Und, ah ja, Stufe 3 kostet dann Bestiengebein. Und passt schon. Mehr können wir nicht tun. Sieht gut aus. Immer alles mitnehmen, was geht. Wo ist jetzt? Was müssen wir da? Was tun Sie? Läuft da noch wie ein Narrischi. Hallo. Hey, was ist das für eins? Das habe ich mit Großmutter gemalt. Damals war ich noch nicht so gut. Nein, Rüstung anziehen ist vielleicht auch einmal eine Idee. Vergleich. Kann der irgendwas? Accessoire müssen wir noch anlegen. Das haben wir auch noch vergessen. Fähigkeiten haben wir genug Zeug. Bogenfähigkeit. Da brauchen wir EP. Beschwörung, Bogen. Passt eigentlich alles. Wie schaut's bei den Ziele aus? Das verschollene Heiligtum. Angrboda mit den Riesendingen helfen. Ja, wie kann ich ihr helfen, ist die Frage. Muss ich die Dinger da abklicken, oder was? Angrboda, du hast gesagt, Utgard kann verwirrend sein. Aber was ist es? Kennst du Ymir? Der Erste unseres Volkes. Er starb vor langer Zeit, oder? Odin brachte ihn um. Ja. Und jetzt? Tja, jetzt ernte ich immer die Wiestwurzeln, die ich dazugebe. Also, es sei denn, du willst noch gehen. Nein, ich kann bleiben. Ich will bleiben. Weißt du, ich male auch. Also, ich zeichne. Was zeichnest du? Hat die Liebelei schon begonnen? Alles Mögliche. Quasi. Monster, Artefakte. Alles, was Vater und ich auf Reisen sehen. Oh, ist dein Vater auch ein Künstler? Ja. Nein. Auf seine Art ist sein Papa Künstler. In der Richtung sind noch Wurzeln. Ruhig, Mädchen. Du schaffst das. Hast du auch Tiere, die, Ist da eine fliegende Maus gesessen, hab ich das richtig gesehen? Schneller sind? Tut mir leid, Jatla. Aber natürlich. Ja, heißt jetzt Jatla oder Jalla? Wir tragen uns aber nicht beide. Das ist viel leichter. Ist aber echt schön gemacht, ja, brutal. Ich nehme die hier. Weiter vorne ist noch eine. Aber was mir auffällt, die Feller werden ein bissel mehr. So, was ist da? Wurzeln klauen. Oder was tun wir jetzt da? Vogel! Oh, das ist ja nice. Haben wir auch vorher geskillt. Hab ich vergessen. Wie schießt man ja jetzt Viecher? Das brauchst du nicht. Die Wurzeln brechen leicht. So, nur ein bisschen. Kräftig drehen sollte reichen. Etwa so? Genau. Genau. Wir kommen, wir kommen! Neue Rüstung schaut auch gut aus. Kannst du sagen, was du magst. Auch im Stehen, nicht bloß im Sitzen. Sind wir schon unterwegs. Was ist da los? Sie mag mich einfach nicht, oder? Doch, doch, aber außer mir kennt sie nur noch eine andere Person. Draugr, auf dem Grat! Für das gibt's aufs Maul, Freunde. Das war hart. Loki, zeig mir den Wolf! Genau so! Du schaffst das! Holy shit. Alles klar. Jetzt ist Achterbahn, Freunde der Sonne. Boah, leck, ey. Boah, leck, ist die, boah, leck. Ich bin da! Boah, leck, wie gut! Alter, wie gut! Alles klar. Alter, wie gut! Alles gut? Dieser Wandel ist seltsam. Hab ich jetzt da? Als hätte ich keine Macht. Brauchst du die denn? Alter, der ist ja noch viel stärker wie der Kratos, der geht einfach hin, beißt ihm den Kopf ab. Ah ja, und jetzt wieder zurück zum Wurzeln pflücken. Na, zumindest gibt's hier Wurzeln. Nimm sie, während wir einen Ausgang suchen. Ah, geil. Denk dran, kein Messer. Oh. Hoffentlich gibt's dann später verschiedene Tierformen auch noch. Kein kompletter Fehlschlag. Wie an Bären und was weiß ich, was noch ist. Ich mag's gar nicht wissen, wehe, ihr schreibt irgendwas. Ich mag's gar nicht wissen. Oh. Jetzt kommt der Fette, ich weiß nicht, wie der Fette kann. Hey, Fettsack! Moment! Ich mach das! Jetzt gehen wir der auch schon weiter. Schon Laune! So, noch irgendein Klappspaten. Ah, da ist noch ein Klappspaten. Gut, fürs Erste lass ich das mit den Wurzeln. Geil. Du warst es nicht. Stark. Hey, da drüben hat sich ein Weg geöffnet. Holen wir Jatla ein, bevor noch mehr auftauchen. Na, jetzt macht's mit ihm auch langsam Spaß. Seh schon. Ja, das ist ja der Teil. Ich hab mal in irgendeinem Stream. Das verschrien. Ich hab ihm nach dem ersten Teil irgendwann einmal gesagt, ich wüsste nicht, was man an dem Spiel noch besser machen soll. Pure. Außer genau das hier. Wut. Ein Teil von dir weckte den Wolf mit dieser Wut. Jetzt musst du den Teil wecken, der ihn lenken kann. Wie? In deinem Herzen liegen viele Empfindungen im Kampf, nicht bloß Wut. Wenn Wut ihn entfesselt, kann eine andere ihn zügeln. Immer nur 9,5 von 10. Ja, ja, aber nur aus Prinzip. Das hat dir Spaß gemacht, oder? Genau aus dem gleichen sinnlosen Prinzip, wie man sie einbaut, wie man's einbaut. Aus dem Sweet Burger Inc. Prinzip. Ja. Legen wir diese Wurzeln in den Eimer hier links. Wobei es natürlich ist, zeige ich dir noch eine letzte Sache. Was die da, das ist aber ein schöner Vogel. Machen wir aus Hashtag Vogel, machen wir schöner Vogel! Den lassen wir leben. Als Jägerin, ja. Als Jägerin. Alles in Ordnung? Ja. Es ist einfach nur aus Prinzip so gemacht. Mit Absicht. Wir sollten zum Wasser zurück. Hier lang. Und das find ich halt nach wie vor einfach scheiße. Bleiben? Find's einfach scheiße. Vielleicht kann ich. Weil es das so nicht braucht. Na ja. Und jetzt, wenn Leut kommen, ja, ist eh wurscht, dann sag ich, dann lass halt, wie's ist. So kalkweiß, nämlich, wenn's wurscht ist. Verwandelst du dich in Tiere? Noch nicht, aber es könnte eher an deiner Gottseite liegen als an der Riesenseite. Oh. Bleibst mir ruhig rein. Verzeih. Scherz. Basti schreibt, oder, die Grafik ist absolut brutal. Durch den Tunnel rechts, das ist wirklich narrisch. Da wollen wir lang. Und es ist, wann ist denn das rausgekommen? Wann ist denn Ragnarök genau rausgekommen? 2 Jahre? 1 Jahr? Ups, nicht da lang, Mädchen. Drehen wir um. Also, vorher hat man da mitgehen können. Birger, hast du OLED? Nein. Ha, Sackgasse. Das glaub ich nicht. Da wird ein wenig Farbe aufgeschmissen. November 22, also 2 Jahre. Er versteckt diesen Ort perfekt. Ja, ist halt einfach, das ist halt einfach aktuelle Gen-Grafik. Vielleicht bemerkten Vater und ich darum keine Riesen, als wir hier waren. Ist halt so. Da war die Kiste, kann ich die ja so mitnehmen? Oh, tatsächlich. Ach, ich kann einfach. Ah, dreh mich nicht zusammen. Liegen lassen tun wir nix. Haben wir eh schon wieder, haben wir perfekt. Ah, warte mal. Kann ich da jederzeit, aber jetzt hab ich wieder nicht aufgepasst, dass da war ein schöner Loot drin. Kann ich da hingehen? Also, was ist diese Seele in deinem Messer? Da war was riesiges Golds drin. Verdammt nochmal. Na, da ist eine Seele in deinem Messer. Ah, hast du das nicht gewusst? Nein. Wessen Seele? Weißt du, vielleicht solltest du sie dort lassen, bis du das weißt. Wie ist? Ich stehle den Leuten doch nicht die Seelen. Oh, große Kiste ist wieder. Wo müssen wir? Ich will die Kiste haben. Jatla braucht immer ein Weilchen. Oder muss ich ins Maul schießen? Ah, haut nicht hin. Jatla braucht immer ein Weilchen. Was hat's denn jetzt da? Hat's jetzt da ein Fisch vor dir eingeworfen oder was? Das Release-Datum hab ich nimmer im Kopf, ich weiß nur, dass ich für das Spiel extra Urlaub genommen hab. Ja, kann ich schon nachvollziehen, dass dieses Spiel die Leute feiern. So ist das nicht. Was ist jetzt da? Ah, da geht's irgendwo weiter. Was haben wir da? Kommst du? Kommst du? Warte, was ist denn da? Ach so, ich muss da irgendwas. Was wird das? Es entspannt mich. Ich zähle, wie oft er auf dem Wasser hüpft. Willst du mal? Sieht leicht aus. Oh. Brauchst du Hilfe? Nein, ich krieg's hin. Also, einmal. Oh, lachst du mich etwa aus? Ich lach dich nicht aus. Ich. Nicht? Ich lache mit dir darüber. Ach so. Na schön, gut. Vielleicht ein bisschen Hilfe. Das wird schon. Wirf flacher. Es geht um den Moment, wenn du den Stein wirfst. Na gut, jetzt komm ich. Ah! Erstmal einen Stor ins Gesicht eingeschossen. Ruf den Wolf, Loki, aber lenke ihn. Ja, ich ruf dann mal den Wolf. Hallo! Hoppala. Und Kopf runnergerissen. Und nochmal den Kopf runnergerissen. Nein, mit. Ja. Auch schön. Ja, ist wieder lang. Oh shit. Örvaitsa! Ja, ich bin falsch anvisiert. Hallo! Moment! Ja, was beschissen genau benannt. Loki! Gut, dass wir einen scheiß Stor genommen haben. Das is alles, was ich weiß. Hammer schon wieder da. Entschuldigung, ich hab da keinen Topf gesehen, ihr? Ich hab da keinen Topf gesehen. Hey, ihr Wichser von oben. So, weg hier. Ja, was? Is jetzt jeder eine Viertelstunde runnerschießt, oder was? Wo is denn ein Lebensstoa? Gib mir einen Lebensstoa. Gut, bereit. Lebensstoa wo? Headshot. Aufstehen. Er zählt übrigens nicht. Fix, Mari. Mein letzter Wurf. Der zählt. Da war ein Draugr im Wasser. Ausreden. Wir können es später noch mal versuchen. Wo war ein Draugr im Wasser? Ich probier's jetzt nochmal. Wenn wir fertig sind, sollten wir unter diesen Bogen. Den Gasbogen hast du auch, den hab ich jetzt nicht gedacht. Scheiße, ja, stimmt. Du hast es langsam raus. Muss ich das in die Muschel da rein? Okay, jetzt wird's noch nicht mehr angezeigt. Probieren wir's nochmal. Ah, zu spät. Lass den Stein früher los. Das war zu spät. Was, noch früher? Das war zu spät. Du hast es langsam raus. War doch eh gut. Zu früh. Ach, wenn's kurz aufgliert, hab ich das grad richtig gesehen? Ja. Nochmal. Ah, war zu spät. Ein bisschen zu spät. Jetzt halt schon hin. Super. Wie können wir das jetzt wieder jemals aufhören, oder wie? Du kannst auf die Muschel platteln, jo. Hab irgendwie nicht so ganz hingehört. Ausplattelt! Ausplattelt is jetzt! Jetzt wird umeinander geritten. Meterhammer machen. Wohin gehen wir jetzt? Nur wenn die Mupfel schimmert, is was drin. Oh je. Ein Geschenk? Da auf möcht ich. Ist es gefährlich? Da möcht ich auf. Aber ich hab gar nichts für dich. Nehmen wir schon mit, da is Kacksilber drin. Nehmen wir mit. Oh, gut, die war nicht schwer zum Finden, die Kiste. Aber große goldene Kiste, die nehmen wir schon mit. Kleine is nicht so wichtig. Runenstein-Veredelung. Veredelt mit Welt von, wo Chaos und Ordnung gemeinsam gedeihen. Ja, wieder was zum Ausbauen halt. Achso, da kann ich runnerspringen, aber da kann ich nicht runnerspringen. Is recht, is recht. Soll mir recht sein. Soll mir recht sein. Weiter im Text. Kann ich dich mal was fragen? Natürlich. Bist du, sind wir die letzten Riesen? Quasi. So, sie ist auch ein Riese. Schwer zu erklären. Check es jetzt. Erklär es mir. Es ist viel leichter, wenn ich es dir. Was ist dann mit meiner Prophezeiung? Wenn sie wahr ist, nach was hört sie sich was soll ich denn tun? Spielt keine Rolle. Du kannst nichts mehr daran ändern. So sehr du dich auch sträubst, es wird geschehen, so oder so. Also hat nie jemand sein Schicksal geändert? Nie? Na ja, doch, Kleinigkeiten ändern sich. Doch das Ende bleibt gleich. Nimm deinen Weg an und wehre dich nicht. Da schau hin. Hier, die Schweizer Gemeinde wird auch immer größer. Zeit darf's einmal werden. 2 Prozent sind zu wenig. Es geht nach oben. Fahrt der Jötunar. Ja, ein wenig Lift fahren. Hat's den auch selber gebaut, oder was ist da los? Ach, sie tut jetzt das automatisch uns da aufdüdeln. Dieses Geschenk scheint dir irgendwie Sorgen zu machen. So, jetzt zupfen wir, gute Nacht und viel Spaß noch. Herr Walker, hauen Sie hinein, dauert ja nicht mehr allzu lang. Also um Gottes Willen. Verstehst es, wenn wir da sind. Da versäumen Sie nicht viel. Kuss auf die Nuss, merci fürs Zuschauen. Is ja klar, du, is ja klar. Ich würd sagen, dass wir bis maximal 11:30 dun wir noch. Jetzt bin ich nämlich dann langsam tatsächlich brachial müd und Hunger hab ich. Aus irgendeinem Grund hab ich heute schon wieder fast nix gegessen. Herzlichen Glückwunsch mir selbst. Jetzt wird's Zeit für meinen Teil der Prophezeiung. Kann ich auch Schweizerdeutsch schreiben? Ja, ich denke schon, dass das die Leute da herin verstehen. Doch, doch, ein Bier, ein wenig machst du fein noch. Ja, ja, das Das is gut, dass das Gott sei Dank ich entscheid. Da, der Nightplayer hat sich eins. Oh, jetzt is aber hier. Freunde, langsam. Das Gute is, dass man sich in der Raid schon mal heilt. Sehr gut sogar. War jetzt bitter nötig. Wenn's auch vielleicht ein bissel zu viel overpowered war jetzt grad. Der Wolf hat Lifesteal. Ja, ich hab's grad gespannt. Wie die Rage vom Kratos auch. Oh, da liegt der Lifestone, den können wir auch brauchen. Dann schaut's eh schon wieder nach Schlägerei aus. Oh, schaut's eh schon wieder nach Schlägerei aus. Und wie lang haben wir noch, bis der andere Abschnitt wieder da ist? Sagt's es mir gleich. Weil ich gern oft einfach weiterspielen können, das ist. Ich bin da! Schön, dass du da bist, aber ich komm nicht aus. Moment! Ich mach das! Sehr gut, machst du das. Nein, da ist noch. Mei, die Viecher sind hier. Weg mit dem Schund! Gehen wir nicht auf. Müssen wir da rein. Bis zum Kratos hast du schon noch ein wenig, ich tät jetzt grad vermutlich noch eine gute Stunde schätzen. Aber jetzt wart, da packen wir das noch, ich weiß es nicht. Hier lang. Aber wenn ich wieder 2, 3 Wochen nicht spielen kann, wahrscheinlich sogar 4 Wochen lang nicht spielen kann, weil der nächste Stream wird eine Zeit dauern. Das nächste Mal am Freitag-Stream werden wir Call of Duty Black Ops mal auserziehen. Das kommt, glaub ich, heut in 2 Wochen. Wohin flohen sie? Wenn mich nicht alles täuscht. Da müssen wir wirklich brachiale Meter machen. Ich schaff das. Was ist besser, Radl oder Kosmos? Keines von beiden. Aber wenn du mich so fragst, der Radler. Das wissen bloß die meisten nicht, weil die meisten, wie soll ich sagen, bayerischen Content Creatoren 5 Jahre nach mir, der mit dem Thema angefangen hat und der Erste war, immer noch lustig finden, dass Radler trinken ist ja ganz schlimm. Und denen gehört alle links und rechts. Hast du die schon gesehen? Eine runnergefotzt. Nicht diese, aber ich fand ein paar in Midgard. Und wer Goaßmass trinkt, schafft bloß keine Scharfe. Das ist alles. Oh, aber das. Saufst du bloß ein Goaßmass, weil du die Scharfe nicht schaffst. Es gibt noch mehr. Und es gibt nichts Geileres wie ein eiskaltes Gösser Radler, wenn's 35 Grad hat. Das wissen die Ahnungslosen bloß nicht. Oh, Lore Drop, Entschuldigung. Ich laber schon wieder zu viel. Entschuldigung, bin unkonzentriert. Das ist auch nix. Das ist nix. Syathi. Hrotr? Was sind denn das für Kugeln da? Hey, Vorsicht! Jetzt aufpassen sollen wahrscheinlich. Baura. Riesen. Die gehörten den Riesen? Das sind die Riesen. Was? Sie hatten die Wahl. In Jötunheim bleiben und warten, dass Odin kommt und sie abschlachtet. Oder sich verstecken. Mein Vater half, ihre Seelen in sie hineinzuflüstern. Das ist ein nordischer Pokéball. Und bevor er starb, gab er sie an mich weiter. Hier drin. Ich höre die Hintergrundmusik, Herr Müllschuster. Fanden sie Frieden. Deswegen sind keine Riesen mehr da, weil sie in der Hosentasche hat, oder was? Jetzt bist du für sie verantwortlich. Der Schimmer schreibt, bin jetzt auch da, wie lang geht's noch? Nimmer allzu lang, bisschen noch. Bist du sicher? Ich glaab, den Abschnitt schaffen mer heit nimmer. Ich sag das, wie es is, ich schlof gleich im Sitzen ei. Ungelogen. Meine Mutter sah es. Du würdest wissen, was zu tun ist, wenn es soweit ist. Und wann ist das? Ich weiß nicht. Gehen wir zurück. Das ist eine Menge Verantwortung. Ist es. Und zwar deine. Hey, geht's dir gut? Ja. Ja, nein, ich bin fertig, schätze ich. Ich hab sie dir gegeben und meinen Teil in all dem erfüllt. Du kannst doch mit mir kommen. Gemeinsam gegen Odin kämpfen. Wenn ich an deiner Seite kämpfen sollte, würde ich nicht einfach von dem verdammten Wandbild verschwinden. Verstehe. Tja, sie sollten beisammen sein. Meinst du nicht? Gehen wir weiter. Da war er awwer kurz grantig un ich glaab, der Atreus sei Speer zuckt e bissel. Der höchste Gipfel der Welten. Ich war einmal in Jötunheim. Und da mit meinem Vater. Da stinkt's schon wieder nach Schlägerei. Da ist die Asche meiner Mutter. Ist ewig her. Hey, nur wegen einem blöden Wandbild wird deine Geschichte nicht zu Ende sein. Ich weiß. Ich meine, ich hab Pläne. Es ist nur, was die Riesen betrifft, ist es vorbei. Warte, fühlst du das? Was denn? Mal grad. Hilf mir mal. Wir sollten zu Jatla zurück. Irgendwas stimmt nicht. Ja, irgendwas stimmt nicht. Das schauen wir uns noch. Das schauen wir uns auf alle Fälle. Hat sie da einen Schlagring hinten am Arsch dran hängen? Jatla? Angrboda, könntest du bitte... Geht es ihr gut? Was ist denn jetzt wieder? Oh. Loki, was ist denn los? Ist schon gut, ich schaff das. Schau nach Jatla. Komm mal rüber. Örvaisa! Was zur verfickten Hölle ist das? Dir Atrausch! Den haben wir ja auch noch! Das ist mir ein Gasbogen ins Gesicht! Angrboda! Wo bist du hin? Easy! Hallo? Da! Hier oben. Geht's Jatla gut? Ja, schön, kannst du meinen Shortcut freischalten. Danke für was gut bist, gute Frau. Also, mach dein die Murmeln. Sind alle Überreste der Riesen? Benedikt. Nicht alle. Lass dir Einige sind Zeit. einfach Bitte. weg. Aber wo könnten sie sein? Nicht in den neuen Welten. Wie lang hängt's denn ihr? Wie lang hängt's denn ihr schon wieder mit dem Stream hinten an? Und spamme nicht, exakt. Was ist da hinten? Oh, da haben wir gekommen. Vollsprint! Nur wieder zurück. Gefühlt lang. Vater. Wie kann man das jetzt testen? Hinter diesen Felsen liegt eine Senke, da gehen wir hin. Wir sollten. Tippt's einmal ein Eins in den Chat, alle. Dass es diesen Ort wirklich gibt. Sie werden überrascht sein. Loki, von Eisenwald darf niemand erfahren. Nicht mal dein Vater. Dieser Ort ist nur deshalb sicher, weil Odin nicht danach sucht. Okay, manche haben angefangen bei 6 Sekunden, die meisten so bei 10 bis 15. Tut mir leid. Ja, ist schon wieder. Ich werde schweigen. Nein, das sind nicht die Nachteile von YouTube. Manche ja erst bei 20. Der Pfad, den verborgenen Durchgang untersuchen. So. Oh ja, jetzt auch. Immer wenn etwas passiert, kommen jetzt so drei Punkte. Was, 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 was? Ah, Mister Gambock, jetzt wird's doch ein bisschen. Was, um Gottes Willen, was ist denn das? Aber es hat riesige Ohrwascheln. Tschüss. Ich geh lieber mal drauf. Gibt's einen Wolf, dem du diese Grünknolle verfüttern willst? An jeden, der sie möchte. Aber vielleicht schnappt sie sich Oder jetzt haben wir nur Loot drin. Er ist schnell, aber er pfeift. Nicht jeder kann gleich reagieren, manche zocken nebenbei. Ja, gut, stimmt auch wieder. Achte auf die Senke. Ich würd sagen, so im Schnitt 10 bis 15 Sekunden hängt's noch. Früher hab ich da immer Vorräte für Farben geholt. Falscher Knopf. Wir sollten sie vertreiben. Deine Malsachen sind wichtig. Ist aber normal auf YouTube. Nur, falls du das willst. Ich hab mir's eigentlich viel, viel schlimmer vorgestellt. Klar. Warum nicht? Manche hängen nicht mit dem Stream nach, sondern generell. Die Scheusale in der Senke beseitigen. Oh, für mehr Schlägerei. Für Schlägerei bin ich natürlich auch zum Haben. Region entdeckt. Edie's Senke. Tschüss, der Loki ist ein Preis. Perfekt. So nicht. Hey. Oh. Hey, ich Oh. Töte Blumen? Oh, ist ein Geschenk. Töte Blumen? Danke, aber Und sie hat wirklich einen Schlagring hinten dran. Behalt sie. Also, wir suchen Scheusalnester. Sie liefern mir Vorräte, also halt die Augen offen. Kann man das zusammen? Zusammen. Die hat auch eine Senke. Es ist so dunkel hier. Lass mich mal. Finden Sie Fackeln, die Scheusale, ein ganzes Nest. Die sind hier unten überall. Oh nein, ich kann auch nicht. Ein ganzes Nest. Was tue ich mit dem? Hat jetzt das Vieh gestiefelt? Die Nester kommen zusammen. Wenn wir mehr Fackeln anzünden, können wir sehen, sie erledigen. Typische Sammelquest. Ekelhaft. Disgusting. Ich entzünde die Fackeln. Excalibur! Sehe ich das richtig, dass da alle drei Pfeile da reinschlagen? Sag Bescheid, wenn du noch Fackeln siehst. Schon ganz geil. Ich zünde sie an, dann können wir weiter. Na, mehr Fackeln. So, jetzt müssen wir diese Löcher da zusammenhauen, oder was? Okay. So, jetzt haben wir da alles klar. Da tun wir mal nicht lang gucken. Was haben wir da? Fackeln. Mehr Fackeln, dann gehen wir mal irgendwo, da hinten. Irgendwo, wo's gelb leucht wahrscheinlich, haben da diese Löcher. Nein, wir haben einfach durch Zufall wieder mal eine kistige Kiste gefunden. Schau hier. Hier drüben ist eine Fackel. Jawohl. Und die nächste. Was für Mistviecher, Mann. Sei vorsichtig. Die Nester sind nicht nur hier unten. Sie können auch weiter oben sein. So. Kistige Kiste. Können wir da jetzt wieder? Tacker? Was für Tacker? Wieso kann ich die Kiste nicht aufmachen? Achso. Wahrscheinlich muss ich erst Viecher killen, ne? So mal. Jetzt noch der Rest. Haben wir noch irgendwo Viecher? Was auch immer da irgendwo runtergefallen ist, aber ist ja scheißegal. Können wir's dann erst aufmachen? Hätte ich schon fast wieder geschimpft, in dem Abschnitt haben bis jetzt die meisten Fehler vorgekommen, so Spielefehler. Tatsächliche Bugs, wenn man so möchte. Ich hab eine Idee. Wenn du mit mir kommst, nach Midgard, in die anderen Welten, irgendwo hin. Du, wir fackeln jetzt da und labert nicht. Die Tiere brauchen mich, aber Das stinkt. Was ist da dann? Gutes altes Backtracking. Wow. Oh, wow. Es ist sicher noch eins in der Nähe. Da ist doch eine Fackel, ich will wieder auf die Fackel. Schon viel besser. Schon viel besser. Was machst du da? Uh, da war ein Haufen Steine hinten schon hin. Das war weg. Fackel, da hinten ist noch eine Kiste. Oh! Ganz eine große Kiste, hm? Mister Franks! Andi Lipp! Merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. Ich seh leider das nimmer. weil's nimmer aufploppt bei mir. Runenwirksamkeit hammer gekriegt. Ein Accessoire, Kralle eines Nachkommens. Ja gut, das schauen wir uns neu an. Schauen wir uns neu an. Kann ich da runnerspringen? Na, wieso kann ich da nicht runnerspringen? War gar nicht so hoch. Ah. Ich mach das! Ich höre ein Nest. Ich muss bloß hinkommen. Ich bin da! Schlechtes Parrying, Birger. Schlechtes Parrying. Was ist deine Lieblingsfarbe? Muss es denn eine sein? Nicht, wenn du mehrere hast. Nein, nein, warte. Aber sie hat gesagt, sie hört ein Nest. Nein, es ist grün. Gelb ist auch schön. So, fertig mit Katteln, schauen wir noch ein bissel rein. Mister, ich weiß nicht, welchen Namen das ich sagen darf. Da ist irgendwas. Wie komm ich da um? Ah, gut gemacht. Gut gemacht. Haben wir jetzt das Nest da freigeschaltet, ja? Kackviech, kannst mich mal. Es sind nicht mehr viele. Haben da noch irgendwelche Mistviecher da? Nicht mehr viele, so kosten drei. Drei oder vier? Weiß ich nicht mehr. Aber wo waren wir noch nicht? Haben wir's nicht schon? It's me, Flash the Professional. Ja, ich wollt grad sagen, ich hab nicht gewusst, ob ich's sagen darf oder nicht. Oder pff. Wir schaffen das. Da hinten schaut's noch recht finster aus. Waren wir da schon? Haben wir den Fettsack da schon? Also. Weg mit dem Kasperl. Mal Lehm zusammengeklappt. Dann, na, hätten wir oben wahrscheinlich links gehen müssen, ne? Drei von vier hast. Wieder so durchgekrumpelt bin da. Es riecht muffig. Ah, da riecht's muffig, ich kann nicht sagen, warum. Was ist dein Problem da? Wie läuft's denn so? Weg damit. Wissensschriftrolle. Ja, aber ein Nest sehe ich keins mehr. Da geht's wieder runter. Geht's da noch woanders hin? Auch nicht wirklich. Hier unten ist es viel kühler. Da ist noch Gegen Midgard ist das ein Witz. Kiste, da kann man auch noch raufschauen. Gibst mir mal die Kisten her. Ein bissel Spacksilber. Dann gehen wir wieder irgendwo. Das Mistviech daher. Abflug. Oh, da hat er gleich Mistviech. Eigentlich ist es gut. Hier drüben ist eine Fackel. Jawohl. Eins Fackel. Besser. Ich mach das. Wieder, aber. Hörwaiza! Gib her. Nimm das! Also in der Finsternis schon ein bissel sehr bunt. Fast anstrengend, ein bissel. Wo ist da noch einer? Ich kann auch nicht! Haben wir da keine Fackel dahinter? Hat's da keine Fackel mehr da liegen? Ein bisschen hiervon, Noch mal Kisten. Davon. Was ist jetzt da wieder? Ach so. Haben wir's? Das wären dann alle. Danke. Geht es dir besser? Haben wir's jetzt? Ich hätte die Kisten gern. Gehen wir zurück. Hier drin. Da hätten wir schon eine Fackel hinterstellen können, gell? Oh, geschmiedetes Eisen, das, glaub ich, brauchen wir für die Rüstungen für die nächste Stufe. Das war's. Entweder das Zwergeneisen für ein paar Teile oder geschmiedetes Eisen. Zum Ausbauen der Rüstungsteile, wobei wir auch neue Rüstungsteile kriegen. Da war auch noch eine Fackel drin, gell? So, jetzt ist die Frage, wo jetzt hin? Wo jetzt hin? Und die nächste. Kann ich rüberspringen? Nein, kann ich nicht. Kann ich nicht! Ah, ja. Super, jetzt hab ich meinen Geistbogen verschissen und das Mistviech ist nicht da. Wo ist denn? Das eine Viech hat's jetzt braucht. Der Exodus schreibt, ruckelt des bei eich teils aa so? Des misst's mer sagen kenne. Bei mir hat sich's aa... Ach nein. Oh ja, du bist mir grad noch angegangen. Da ist jemand sauer, weil wir ihre Nester zerstört haben. Das mussten wir. Macht keinen Unterschied. Da! Zauber! Ich helf dir! Ich bin da! Hat net ganz funktioniert. Oh, koa Finisher! Alles gut? Was hammer da? Ja. Nochmal ein Holz. Da kenne mer en Bogen ausbauen damit. Ich glaub, da werden mer damit fertig sein mit der Stell. Verlangsamen Sie die Zeit und schießen Sie drei verstärkte Pfeile ab, indem Sie RB drücken. Glück des Präzisionsschützen. Rage Mode net vergessen. Ich hab kurz drüber nachgedacht, ich hab mir gedacht, ich spar mir'n. Brauch ich net. Ab nach Hause. Ich hab keine. Ah, da schnell. Ich dachte, wenn ich mein Schicksal kenne, Hab ich keine Sekunde. Oh, erst stopp, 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 stopp. Gibt's da noch was zum Looten? War das bei dir auch so? Weiß ich nicht. Du wirst immer derselbe bleiben, Loki. Ja, hab ich kein Problem gesehen. Es geht darum, sich damit abzufinden. Der darf nicht so viel. Und du hast dich damit abgefunden? Das dachte ich. Hammer jetzt fertig mit Schmatzen, ja? Den Gegner hab ich schon einmal gesehen in Nebenmissionen. Derselbe Weg? Da hat er mal größere Probleme gemacht. Die Senke herum. Das geht schneller. Wieder ein, ja, das verschollene Heiligtum, durch den Sumpf heimkehren. Was machen wir jetzt? Wieder auf den fetten Wasserbuffel rauf, oder was? Alter, die lauft schon wieder mit 4000 km/h. Also, 4000 km/h Nasenbohrer. Oh, das wollte ich fragen. Deine Mutter hatte Visionen. Sehen alle Riesen die Zukunft? Manche. Im Traum. Hey, stimmt. Ich hab von Thor geträumt. Absolut richtig. Thor? Und es wurde wahr. Er kam zu unserem Haus. Echt? Jetzt? Klingt ja wie ein Albtraum. Ja, schon. Ich möcht halt gern noch so weit spielen, dass wir wieder beim Kratos sind. Was ist das? Glühwürmchen? Sind die gefährlich? Du bist ja süß. Oh. Wie hübsch. Ja. Ob ihm da hinten der Stift geht? Weiß nicht, weiß nicht, Digga. Ich möcht halt so gern noch bis zum Kratos spielen, damit ich offstream zumindest ein bisschen in die Nebenmissionen umeinander tun kann. Dann spiel, auf geht's! Du, ich bin mitten dabei. Birger, da noch übersehen schon wieder. Luis! Rechtzeitig. Ich seh's halt nimmer! Luis! Ich weiß nicht, was die Gaudi soll, Luis. Oh, wow. Merci. Einigen wir uns einfach auf Dankeschön, okay? Oh, jetzt wird's zum Schmusen. Luis, merci dir. Ich weiß, es war seltsam. Schluss jetzt. Mehr als einmal, aber Der steht im Sitzen. Ich fand das schön. Oh. Ich auch. Und jetzt? Kommt jetzt ein Quicktime-Event zum Schmusen oder Hand nehmen oder irgend sowas? Kann nix machen. Kann ich was machen? Ja, jetzt kann ich. Hab ich kurz gemeint. Da ich nun den Weg hierher kenne, könnte ich jederzeit wiederkommen, oder? Wann? Weiß nicht. Es hört sich dialogtechnisch schon so an, als Also, in nach Ragnarök? Richtung, wir haben hier fertig langsam. Ja. Da hab ich noch nichts vor. Oh, wird jetzt gedatet. Na komm, du schaffst das. Simato, das ist mit Abstand der beste Chat-Kommentar des heutigen Abends. Vielen herzlichen Dank dafür. Was ist hier oben? Eine Abkürzung. Braves Mädchen. Du schaffst das, Jatla. Ich glaub an dich. Gönnen wir Jatla eine Pause. Oh, wie stark! Das war übrigens ernst gemeint. Wirklich. Über deine Bilder. Die sind wirklich gut. Willst du mich aufmuntern? Ja. Funktioniert es? Frag mich noch mal in. Was is jetzt? Oh no. Oh no, wenn ich so ein komisch Gejodel hör, dann krieg ich einen Hassanfall. Was is da jetzt? Was zum? Jetzt können wir nicht aufhören. Zu spät zum Jammern. Jetzt. Ah, leck, das Gejodel macht mich so hart aggressiv, dass alles bloß noch schää wird. Wer oder was war das? Verdammt. Wer oder was war denn das? Wer war das? Grýla, sie. Nein. Was is mit dem Mist, Alter? Nur Wasserbüffel, der einen Stor frisst. Was ist los mit ihm? Ich kann nichts fühlen. Es gibt nichts zu fühlen. Grýla hat seine Seele weggeflüstert. Weißt du, wo sie wohnt? Was hast du denn vor? Ich hab schon genug Wölfe begraben. Das ist die richtige Entscheidung. Das erste Mal denk ich mir, es ist dumm, aber ich tät's auch. Wenn ich's könnt. Und mich in einen Wolf verwandeln könnt. Ja, beißt mir einen scheiß hässlichen Schädel, aber los geht's. Was haben wir da? Das verschollene Heiligtum, den Wolf aus Grýlas Fängen befreien. Und aber sowas von. Pass auf! Diese Wesen sind schnell! Verstanden! Ich bin da! Týr Atrausch! Scheiße. Scheiß aus. Wesen können ein Maul halten. Ich kann auch nicht! Wer hier ist, weiß ich nicht. Falls wir Grýla begegnen, Arschlöcher. Halt dich bitte zurück. Warum? Falls wir Grýla begegnen. War nicht immer so. Was für Mutter? Als sie erfuhr, dass mein Vater nichts tun würde, um sein Schicksal abzuwenden, wurde sie anders. Verstehe. Hilfe! Und wo wird sie? Wieso kann ich da auffergehen? Das hat nicht einfach keinen Grund, das glaub ich nicht. Warum steht sie da wie Wir müssen wohl irgendwie da durch. Ja, da war der gelbe Kantenmaler. Irgendwas muss ich da tun. Was muss ich denn tun? Ich bin hasserfüllt. Was übersehe ich? Was übersehe ich? Kann ich da dahinter schauen? Warte mal. Ah ja. Hat dir einer der Bäume von Sprachen? Dachte ich mir schon, dass das da nicht sinnlos ist. Ich gucke. So, Grýla, ich bin auf dem Weg. Hau nicht die Fotzen voll. Was übersehe ich jetzt schon wieder? Gut, dann mal weiter. Jetzt sind wir schon unterwegs. Und zwar im absoluten Vollsprint. Oh, ein Sier. Oh, Schlägerei-Arena, hä? Skalva! Ich helf dir! Lebten hier viele Riesen? Schluss mit lustig! Wie lange? Du fragst wegen deiner Mutter. So ist sie wohl. Sie ist ein ganzes Leben, von dem ich überhaupt nichts weiß. Schluss mit lustig. Ab zu der Scheißhausbritschen. Deine Mutter verließ die Riesen lange bevor ich zur Welt kam. Pfeil in den Arsch ei. In den Arsch! In den Arsch! Rohleder, Blutholz, Quacksilber. Nimm ich alles mit, nimm ich alles mit. Lauter, los! Jetzt ist auch fast voll. Das ist Grilas Heim. Kein Licht. Vielleicht sieht sie nach ihren Fallen, aber drin könnten mehr Tiere sein. Dann lieber schnell. Lieber schnell. Machst du mal die Bumsbude jetzt auf. Sag mal, wie groß ist denn die Grila? Ist das schon wieder so ein Höhlentroll oder was ist denn mit der? Klang schon wieder. Klang schon wieder. Wo haben wir da? Da oben ist noch ein Eingang. Wir müssen einen Weg dorthin finden. Ja, ich seh schon. Seh schon, seh schon. Da rauf. Da rauf. Da oben. Auf der anderen Seite könnte ein Weg hoch sein. Oben. Wir kommen nicht rüber. Und nu? Sie müssen halt das Ding da oben lassen, aber können wir das vielleicht? Ah, ja, ja, ja. Oder? Was hat mir das jetzt gebracht, dass ich das weggeschossen hab? Was hat mir das jetzt gebracht, dass ich das da oben weggeschossen hab? Weiß ich nicht. Siehst du einen anderen Weg hoch für mich? Siehst du einen anderen Weg hoch für mich? Gehen wir mit da oben, vielleicht sehen wir da mehr. Ah, da ist echt schon blinken, aber komm ich da hin? Müssen wir das von unten vielleicht mal. Da waren wir wieder zu voreilig, da waren wir wieder zu voreilig. Hä? Da hat doch grad was blinkt, oder nicht? Spinn ich jetzt total, oder was? Da hat doch grad was blinkt. Hä? Waren wir zweimal zu voreilig. Vielleicht hilft der Käfig. Vielleicht hilft der Käfig. Springst du mal rüber hier? Springst du? Ach so, und da kannst du dann schon wieder umspringen. Okay, das soll mir recht sein. Ich schaffe dir einen Weg nach oben. Soll mir recht sein. Also, Grila, wozu braucht sie denn überhaupt Tierseelen? Sie kann Momente, aus deren Leben erleben, sich endlich frei fühlen. Der Wind in ihrem Fell beim Rennen, sich nur darum sorgen, was sie jagen und wo sie schlafen soll. Aber es ist nicht echt. Und für die Scheiße müssen Viecher sterben. Oh, ich seh schon, wenn wir da bei irgendeinem. Grila ist noch weg. Wow, ist das alles riesig. Ist wirklich alles riesig. Wo ist der Wolf? Da drüben ist eine Tür zum Keller. Vielleicht hält sie die Tiere dort unten. Oh, das stinkt nach Bosskampf, hä? Mit da so rundum laufen und so ein Kass. I can smell it. Der Schlüssel steckt noch. Du musst ihn nur drehen. Loki. Hey, wir kennen die Zukunft. Und in der hat deine Oma uns nicht umgebracht. Shit! So läuft das nicht. Der Riese Mike, das ist absolut richtig. Ah, ihre müssen wir jetzt da aufhalten, so weit haben wir schon. Fast geschafft! Zieh mir die Haxen an. Stinkt nach Bosskampf, ist mir wurscht, ich hau aufs Maul. Haben wir heute Open End Stream, Chef? Manu Ecker, hast du schon mal auf die Uhr geschaut? Anscheinend schon! Ich muss da nochmal zurück. Scheiße, ich kann nicht mehr zurück. Verdammt, da ist, glaub ich, was gelegen. Naja, das ist dann schon in der Kiste drin. Hat sie jetzt da eine Frucht zusammengeklaubt? Seh ich das richtig? Ja, okay. Grila, ich mein, der Ich höre im hinteren Teil des Kellers etwas atmen. Ich auch, aber ich höre keine Stimme. Was hat mir das jetzt gebracht? Weiß ich nicht, aber wir klauben alles zusammen. Es wird alles zusammengeklaubt. So schaut's aus. So, was haben wir? Was? Ich weiß nicht, was mir das bringt. Auch noch was umeinander. Wir müssen irgendwie daran vorbei. Ich regel das schon, gute Frau. Ich regel das schon. Gut, nehmen wir mit. Alles klar, Mire. Alles klar, Mire. Auch noch mit. Uh, Cutscene-Time. Wo ist der Wolf? Hol den Wolf jetzt raus! Um die Frage zu beantworten, Herr Ecker, ja, Open End. Ich kann gar nichts fühlen. Aber zu lang wären wir nimmer. Ich möcht bis zum Kratos gern kommen noch. Ach, da hinten. Sie nahm ihre Seele. Wir können nichts mehr tun. Halt das. Was willst du? Du hast keinen der Riesen nicht gemocht, oder? Was? Steckt er jetzt die Riesenseele in die Schlang rein? Die hier. Nein. Lass es. Deine Mutter sagte, ich finde ihren Zweck. Ja, irgendwann. Ich hab sie dir gerade gegeben. Ich weiß. Aber sollen sie versteckt bleiben? Ewig? Und wir können sie nicht sterben lassen. Arme Danger Noodle. Bist du sicher? Nein. Lass der jetzt, was genau tut er denn jetzt? Da han doch die Riesenseelen drin, oder? Und die tut er jetzt in die Schlang ei. Merkt er die Schlang? Ich weiß gar nicht, wie man das macht. Einfach ins Nasenloch, ins linke. Also zusammen? Weg, ja? Dieser Zapferl. Weg, ja. Große Danger Noodle. Warte! Das war's? Wo geht sie hin? Hat's gewirkt? Ich weiß nicht. Hier. War aber nicht recht dankbar. Gibst du etwa jetzt schon auf? Sie sind deine Verantwortung. Ja, ich weiß. Es ist... Ich finde, du solltest sie verwahren. Loki. Bist du sicher? Nenn mich Atreus. Er hat schon aa seine typischen Pubertätsstimmungsschwankungen, dass alles sich bloß noch schäbert. Gehen wir zurück. Wieder die Treppe hinauf. Wie, wieder zurück? Tut mir leid, ich wollte... Wir müssen auf dem gleichen Weg wieder verschwinden. Sie darf nichts merken. Ja, die werden uns schon bemerken, bis du her, dass uns die bemerken. Das sind echt große Stufen für was auch immer jetzt da gleich daherkommt. Und ich hoff, dass der herkommt, ich mag ja nicht aufs Maul hauen. Wir müssen die Tür schließen. Ich mach schon. Sag ja, er pubertiert. Schlau. Hab ich mal gemerkt, da ist was gelegen. Bissel ein Lacksilber. Wo haben wir ihn gekommen? Ich weiß es nicht mehr. Hey, hilf mir mal. Er ist schwerer, als er aussieht. Wo bist denn? Ich seh dich nicht! Um Gott im Himmel, wenn das hier Hacke ist, dann. Genug geheult. Du wirst gleich alles vergessen. No. No, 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 no. Ja, lass mich jetzt! Wir werden sie aufhalten. Das geht uns schon viel zu lang. Sie ist krank. Ist mir scheißegal! Weißt du, du solltest mir danken. Was braucht ein Körper eine Seele? Die sorgt nur für Schmerz. Ich stich die ab. Da bin ich fast neidisch. Da, der Kessel. Ohne den hat sie keinen Nutzen für die Seelen. Ich lenk sie ab. Du befreist den Wolf. Dann zerbrechen wir den Kessel. Sicher? Nein. Aber anders geht es nicht. Los. Was? Ich sagte doch, du sollst nie wiederkommen. Das stimmt. Guck mich an. So viele Dinge habe ich vergessen. Doch du wehrst dich dagegen. Es muss aber nicht so sein. Wenn Ragnarök wirklich kommt, wollen wir uns dem nicht gemeinsam stellen? Wozu ist Schicksal je gut gewesen? Wolfs Schicksal hat deine Mutter so früh gehegt. Die närrische Hochzeit deines Vaters etwa Schicksal? Ich werde dich nicht aufgeben. Oh. Oh. Du hast einen Freund mitgebracht. Loki? Lass ihn los! Stress. So narrisch gleich! Raus aus meinem Haus! Hier durch, folge mir. Hier durch, folge mir. Ganz genau. Lauft! Mann, ich mag en Bossfight haben und nicht davonlaufen! Wo bist du? Verzähl mir ihr dann schon, ihr gewamperten Mistsau. Doch, wir müssen. Kann ich hören. Wieso bist du eigentlich so groß? Da drüben. Du musst den Kessel zerstören. Kannst du rüberschwingen? Wo bist du hin? Hä? Versteckst du dich? Du hättest lieber bei deinen Gemälden bleiben sollen, Mädchen. Ah, das ist ihr Lebensleisten quasi. Weg da! Au! Reiter aller Jötnar, in meinem bescheidenen Heim. Willst du etwas Spaß haben, bevor dein Vater krepiert? Red nicht über meinen Vater! Soti, Krypta! Du musst die Runen auf ihrem Kessel treffen! Ja, das hab ich schon verstanden, gute Frau. Du wirst ein guter Stallbursche für Odin. Halt's Maul! Er wird bestimmt ein so guter Vater, dass du deinen Alten im Nu vergessen wirst. Halt's Maul! Ja. Solting, Krypta. Warum lässt du mich nicht in Ruhe, Mädchen? Das geht nicht mehr! Soltin. Das kann man blocken. Das ist deine Chance! Greif den Kessel an! Wieso bist du überhaupt hier? Nein! Geh weg! Dagahand Undir. Schnell runter vom Boden. Ihr seid jämmerliche Riesen, alle beide. Da drüben ist eine Kerze. Wenn ich die treffe, betäube ich sie vielleicht. Brenna, Bing. Spring, beschiss dich mit dir. Triff den Kessel! Los, weg von mir! Ringan, Langur. Fasst meinen Kessel nicht an! Oh, das wollte ich nicht. Das darf ich nicht sein, ich weiß, ich weiß. Das sollte ihre Magie bannen. Ich weiß nicht so recht, wie. Urbaita! Warum willst du mich unbedingt verletzen, Mädchen? Ich hab dir doch nichts getan! Stärken Sie Kehrt zum Das ist alles, was ich habe! Das war jetzt nix. Das war aa nix. Was habe ich euch denn getan? Geh mal her zu mir, geh mal her zu mir, geh mal her zu mir. Na, oh, falscher Knopf. Lasst mich in Ruhe! Das wird allerdings aa eng. Stay. Ja. Oh. Das wird scheiße eng! Zu Kerzen, zu Kerzen, zu Kerzen. Na, was tu ich? Was mach ich denn? Warum renn ich jetzt da eini zum Blocken? Ich kann se gar net zurückschießen. Gott, jetzt haben wir den ganzen Abend ohne Topf gespielt. Ihr müsst mir sagen, ob der Topf wieder weg ist, ich seh's ja net. Ich glaube, wir können sie betäuben. Wenn du bereit bist, werfe ich Runensteine auf die Kerzen. Ja, ja. Wenn sie nah dran ist, kann die Explosion sie betäuben. Ich kann euch hören. Sie ist betäubt. Das ist alles, was ich habe. Die müssen wir einfach zusammenschießen. Soll ich da ausweichen, bitte? Lasst mich in Ruhe! Geh mal um da jetzt, komm. Geh mal um da jetzt. Geh mal um da jetzt, komm. Da, geh mal her. Was habe ich euch denn getan? Komm doch net her, die alte Hure! Hab ich gefallen? Ja. Aber das. Geh nochmal her da. Komm. Da hoch her. Sie ist betäubt! Ziel auf den Kessel! Nein, nein! Ui, Scheiße, Schuppenbrutzen! Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Autschen. Boah, das ist Phase 1. Bitte nicht. Oh, gibt's denn den Topf auf den Kopf? Gott sei Dank. Natürlich ist die stark, die ist Atreus, was ich gerade tue. Nein! Er gehört mir! Jawohl! Nein! Mi, mi, mi. Mi, mi, mi. Was hast du getan? Dich gerettet. Satisfying. Hätte ich dich nur an die Wölfe verfüttert, nachdem ich dich aus deiner Mutter geholt habe. Hau ab! Aber hau ab! Nein. Gehen wir. Wieso killen wir's denn nicht? Das war ihr Topf übrigens. Meinst du, du hättest hier etwas erreicht, Enkelin? Du bist ein Nichts. Und niemand wird sich je an dich erinnern. Nicht einmal Loki. Du wirst nur ein vergessenes Kapitel in seiner Geschichte sein. Das ist übrigens die erste deutsche Stimme, die überhaupt nicht passt. Er wird damit beschäftigt sein, um seinen Vater zu trauern. Sehe ich dich noch mal, wirst du wünschen, du wärst tot wie deine Eltern. Die Stimme passt sogar überhaupt nicht, sie ist sauber zu jung. Glaubst du wirklich, wir sollten sie hier lassen? Was, wenn sie rauskommt und... Sie ließ mir immer Essen da. Was? Sie sagte, dass ich ihr egal wäre, aber manchmal wachte ich auf und es lag ein Laib Brot direkt neben dem Feuer. So gebacken, wie sie es immer getan hat. Sie ist kein Monster, weißt du? Sie ist verloren. Brot! Wollen wir gehen? Wie weit hammer noch bis zum Kratos? Hier lang. Brauch Informationen, Leit. Oh, mir ham ein Achievement gekriegt. Der Kessel. Zerstören Sie Grylas Kessel. Du warst länger weg als Ach, das ist ihr Mama, oder was? Nein, ich glaub, das ist die Oma. Da. Kann nicht schneller da. Wie lang hammer noch bis zum Kratos? Schon gut. Ich mag halt einfach weiterspielen, bis wir beim Kratos sind. Ein wenig dauert's noch. Das hör ich jetzt schon seit 2 Stunden. Müllschuster Sepp. Ja, ein wenig dauert's noch, ein wenig dauert's noch. Ja, ein wenig dauert's noch. Atreus. Wettrennen. Wie, was ist denn ein wenig? Ich durchschaue dich. 5 Minuten, 20 Minuten, Stunde, 20 Minuten, 2 Stunden. Das letzte Mal hab ich gewonnen. Das war doch unentschieden. Ziemlich sicher nicht. Cutscene ist ja nicht. Wie lang dauert's noch? Ja. Ihr Zippeln! Wie weit hammer denn eigentlich? Ja, 120 Prozent. Grob. Dann zeig es mir. Eins, zwei, drei, los! Oh Gott, wird wieder um die Wetten gerennt, oder was? Kommst du oder nicht? 14 Prozent. Los, los, los! Ein Fuchs? Das wirst du nicht! Wie, die kann einfach Fuchs rein? Achtung, Kurve! Ich verstehe leider kein einziges Wort. Oh, Musik ist ja ganz stark. Dieses Feld duftet so unglaublich. Ich schätze, so kannst du viel besser riechen. Lass dich nicht ablenken. Aisha, schneller! Jetzt haben wir ihn! Alter, stark. Super geil gemacht. Das glaub ich kaum. Super stark gemacht. Hopp. Wow! Von vorn bis hinten übrigens. Hast du dich etwa wieder von mir schlagen? Der Bossfight auch wieder, alles. Das ist so fucking epic gemacht einfach. Ganz bestimmt nicht. Fast geschafft. Hä? Ich musste mich richtig anstrengen. Anstrengen? Der magische Fuchs ist für dich gerannt. Loki. Da hat er recht. Atreus. Vielen Dank. Tut mir leid, dass ich so zu dir war. Das ist das Theme vom Atreus. Muss ich mir doch einmal. Beim Zeichnen muss ich mir den Soundtrack mal durch, weil der wirklich von vorn bis hinten nur gut ist. Also, ich schätze, du bist bereit, nach Hause zu gehen. Komm zum Schrein, wenn du bereit bist. Ja, ich komm zum Schrein. Nur wenn du auch willst. Wo ist der Schrein? Meine Prophezeiung war nicht so eindeutig, wann du gehen musst. Meine Prophezeiung. Ich geh zum Schrein. Ich geh zum Schrein jetzt. Stark. Atreus kann sich in Wolf verwandeln. Ich liebe es. Ich kann nicht. 10 bis 15 Minuten ungefähr, glaub ich. Ja, das sind Angaben, mit denen kann ich arbeiten. Ich glaube, du liebst deinen Vater so sehr, dass du dir nicht vorstellen willst, dass er verletzt wird. Komm her. Ich muss dir etwas zeigen. Also brauchen wir 2 Stunden und ein Viertel. Oh, ich muss dir was zeigen. Ja, wenn die Alte so macht, dann weißt du, was geschlagen hat. Dann kriegst du entweder eine aufs Maul Oder sie einen, ja, egal. Laufey? Meine Mutter? Ich wünschte, sie wäre nicht leer. Aber ich weiß, wie es ist, Eltern zu verlieren. Alle beide. Deine Mutter mag tot sein, aber dein Vater. Ihr habt noch Zeit für den Abschied. Du wirst mir doch nicht erzählen, dass der Kratos in dem Teil stirbt. Ich weiß, was du sagen willst. Das war völlig utopisch. Und weiß es zu schätzen. Wirklich. Glaub ich nicht. Aber keine Ahnung. Wir müssen doch mehr sein als Geschichten, deren Ende schon feststeht. Awwe, jetzt is es soweit. Was wird jetzt mit dir? Ich weiß nicht. Wie gesagt, sobald du weg bist, ist mein Teil erledigt. Dann geh halt mit und änder's. How about that? Also, bleib ruhig noch. Ich glaube, du entscheidest, wo dein Teil endet. Haben wir aber kurz verschmusen, gell? Was wirst du nun tun? Keine Ahnung. Aber ich kann nicht zusehen, wie mein Vater stirbt. Ich muss zurück. Ist gut. Die Sterne hier sind anders. Nein. Du bist es. Ich werde dich wiedersehen. Klar. Machen sie jetzt so Riesendinge? Ich glaub, die han gar nicht so riesig. Schließ die Augen und halt die fest. Du darfst sie nicht verlieren. Daheim. Das mit der Kugel versteh ich jetzt nicht ganz, was das ist. Denk daran. Wiederhol es. Oh, jetzt wachen wir auf, hä? Daheim. Daheim. So? Interessantes Träumchen, meine Damen und Herren. Die Kugel war für seine Mutter gedacht, soweit ich das verstanden hab, aber die ist leer. Ja, soweit hab ich's auch verstanden, aber dann check ich nicht ganz, was soll er jetzt mit der Kugel? Soll er sich die aufheben für den Kratos? Oh nein. Versteh ich das richtig? Das sind Liebeskugeln, okay. Wie kann ich das nur in Frage stellen? Was ist das für eine dumme Frage? Aber jetzt wach. Hä, wo genau sind wir? Also, wir haben ja ganz daheim jetzt. Anderes Daheim, anderes Daheim, anderes Daheim. Mist! Und das ist halt so geil, der nahtlose Übergang in jetzt noch schnell umbringen lassen. Was ist denn mit denen? Von einem Schlag auf den anderen kriegen die Viecher wieder keinen Funken Damage. 362. Hab schon gedruckt. Hat's das jetzt wieder braucht da? Zefix, Alter. Dir Atrau! Mit dem hätt ich aa rennen sollen. War gleich ruhig gewesen. Und rausfinden, wie ich Vater rette. Und ich muss irgendwie den Eisenwald und Angrboda geheim halten. Jetzt sind wir ja immer noch nicht beim Kratos. Worauf habe ich mich eingelassen? Komm, lass mich nach Hause. Zu Sindri nach Hause zurückkehren. Bin ich gespannt. Der Nachtkönig, und ich hab grad überlegt, so, wo hab ich diese Art von Viech schon mal gesehen? Game of Thrones, absolut richtig. Oh, oh. Was hast du dir gedacht? Oh, oh. Ich wollte Fenrir besuchen. Für 2 Tage. Ich. Lüg mich nicht wieder an! Oh, oh. Der war 2 Tage weg. Warum kamst du her? Alleine? Suchst du den Tod? Nicht mehr als du. Dann sag! Sag! Was ist es, das du verheimlichst? Ich hab versucht, diesen Pfad mit dir zu gehen. Wir folgen all deinen Launen. Du glaubst an nichts davon. Und doch folge ich dir. Denn alles, was zählt, ist, dass du sicher bist. Das allein ist nicht alles. Wer beschützt dich denn? Atreus, du musst mich nicht beschützen. Bist du dir sicher? Was weißt du? Ich kann's dir nicht sagen. Du musst mir einfach vertrauen. Ich vertraue dir auch trotz allem. Das ist nicht dasselbe. Warum? Du hast geschwiegen. So wie Mutter. Ihr hattet gute Gründe und ich auch. Warum kannst du nicht? Au weh. Später. Au weh. Gibt's doch noch mehr Schläge. So, jetzt ist aber der Papa da und nimmer das Buabal. Damit das gleich mal klar ist. Bitte nicht. Ja, sag mal! Hallo! Hallo, danke, was? Spinnst du jetzt, oder was? Möchtest du mich jetzt verarschen? Hallo? Du hast komplett aus dem Kopf geschlagen, du Arschloch! Von links! Klau is aber noch gleich. Wow! Nein! Was E? Wie E? Was E? Aber geht mir nicht! Erinnerst du dich an uns? Ich weiß nicht, ob wir diese Walküre kennen. Woher weißt du das? Sie ist körperlich, aber anders. Sieht aus, als hätte der Bastard es endlich geschafft. Wir wollen dich nicht bekämpfen. Haben wir doch unsere erste Walküre gesehen, ist richtig. Reden wir darüber! Sie scheint keine Lust auf Reden zu haben. Warum tust du das? Vater! Scheiße. Scheiße. Action. Nächster absoluter brutal Kampf. I fucking love it. Sie macht keine Witze, oder? Ja, ich mach auch keine Witze. Vater! Geht es dir gut? Konzentrier dich auf den Feind, nicht auf mich! Ja, Vater. Das war knapp. Der Mutter ganz Gesundheitsschub. Geh! Nicht anfassen! Was haben wir dir getan? Der is mies. Der werd mer früher oder später killen, fürcht ich. Bitte, hör auf! Flawless Schweinehälfte. Dich Fotze mach ich heit noch. Is mir scheißegal. Is mir scheißegal. Sie macht keine Witze, oder? Nein. Vater, geht es dir gut? Konzentrier dich auf den Feind, nicht auf mich. Ja, Vater. Scheiß mir in die Fresse, Alter. Das war knapp. Was haben wir dir getan? Geh! Nicht anfassen! Scheiße. Wir können dich befreien! Ich glaube, sie ist frei genug. Entschuldigung, ich kann ihn nicht sehen. Ja, da kann ich nichts dagegen tun. Freya? Ach, das ist sie? Jede Todesqual, jede nur vorstellbare Verletzung. Nein! Atreus! Das willst du nicht! Beruhige dich! Atreus! Bobby is grantig. Wir waren Verbündete. Atreus. Atreus. Bist du verletzt? Die is ganz schön grantig. Müssen mer's jetzt erschlagen, ja. Let's knock some sense into Freya's head. Brain, Entschuldigung. Vielleicht. Vorerst zumindest. Bist du mehr wert für mich lebendig. Atreus, nach Hause. Nach Hause? Wirklich? Wenn ich zurückkehre, sagst du die Wahrheit. Jetzt muss ich ein paar Dinge klären. Die zwei Zwerge, oder? Wir nehmen ihn. Oh, Majestät. Schön, dass wir uns wiedersehen. Brautneffer. Lass ihn nicht aus den Augen. Du hast's gehört, Sonnenschein. Komm schon, beweg dich mal. Was willst du, Freya? Ich werde nicht länger an diese Welt gebunden bleiben. Wir reisen nach Vanaheim. Tja, sind wohl nur wir übrig. Ein Tor nach Vanaheim. Kommt sofort. Hinterhofkeilerei. Kämpfen Sie gegen die geheimnisvolle Walküre. Mut! Mut. Verwendet Rage, um zu heilen, statt Schaden zuzufügen. Sie können Kratos' Rage-Pfad jederzeit im Waffenmenü auswählen. Also das eine ist eine Heilung, das andere ist Zuhauen. Oder was? Wenn du noch gebunden bist, wie kannst du reisen? Ich habe einen Schutzkreis gewirkt, damit ich nicht aus dem Reich gezogen werde. Er sollte halten, bis ich finde, was ich suche. Und was ist das? Die Quelle der Magie, die mich an Midgard bindet. Wir werden sie finden und zerstören. Ich werde dir helfen, aber es wird nicht ändern, was ich getan habe. Ich weiß. Deshalb töte ich dich vielleicht trotzdem. Gehen wir oder was? Also möcht ich aa dabei sein. Mut ist pure Heilung. Okay. So, kommen wir jetzt einmal wieder irgendwann an ein Tor, wo ich mich frei bewegen kann. Press F in Fenrir, by the way. Wo ich mich frei bewegen kann und eventuell die Nebenquests machen kann. Kann ich mich da jetzt frei bewegen endlich irgendwann einmal? Ohne den gehe ich nirgendwo hin. Tja, wo würdet ihr Tölpel denn bitte überhaupt ohne mich sein? Am Arsch! Kann ich jetzt da, wo ich vorher hingehen hab, auch wieder hin, oder wie ist das jetzt strikt? Das ist wieder strikt linear, oder? Und wofür ist Kratos denn überhaupt Hoheit? Das habt's mir wieder nicht gesagt, ihr Pimmelberger. Offensichtlich warst du durchaus in der Lage, Odins Flüche allein zu brechen. Die anderen Flüche wurden durch Fimbulwinter schwach, aber ich brauchte dennoch Hilfe. Macht dafür einen Vollsprint im Kreis rundum. Der hier ist stark. Der Versuch, ihn zu töten, ist also nur deine göttliche Art, um Hilfe zu bitten? Ich erinnere mich nicht, dich hier gebeten zu haben. Weil du's nicht getan hast. Ich habe eine alte Saufkumpanin, die ich aufsuchen wollte, sobald dieser Laden wieder auf der Karte ist. Ich habe das Gefühl, wenn ich euch helfe, lande ich da, wo ich hin will. Und wie kommst du darauf? Das Letzte, was ich gehört habe, war, dass sie sich mit deinem stumpfsinnigen Bruder rumtreibt. Freyr. Den hab ich auch noch nicht gemacht. Merk ich grad. Tja, mein Gefühl sagt da was anderes. Meine Eier auch. Komm ich da überhaupt jemals nochmal hin, dass ich die Nebenquests da machen kann? Ich bin eh schon sau. Ich spüre die Kraft des bindenden Fluchs. Die Quelle ist weiter drin. Folgt mir. Stickiger als eine Kloake in Muspelheim. Und fast genauso wohlriechend. Der Fimbulwinter ist wohl schuld. Aber wenn die beiden so Frieden finden können. Das ist ein Bündnis auf Zeit, Mimir. Alles andere würde Vertrauen erfordern. Ach, bitte. Du weißt ganz genau, dass Kratos nicht der Grund deines Leidens ist. Ihr beide seid genauso Teil meines Leidens wie jeder andere. Ein wenig noch. Ein wenig noch. Es tut uns so leid, ja? Und God of War ist gecancelt. Hey, wie wär's mit einem Rätsel zur Aufheiterung? Rätsel zur Aufheiterung, du kannst mich am Arsch lecken, mach den Abschnitt jetzt fertig! Leicht. Eine Nase. Da muss schon mehr kommen, Brok. Wart's nur ab, Schlaukopf. Wo muss ich hin? Sag mal, wo ich hin muss. Ich mag zu so einem geschissenen Deal. Komm schon, suchen wir nach einem Weg. Einen Weg, ja. Hier durch. Lauf jetzt! Oh nein. Etwas stimmt nicht. Mein Zauber. Er entgleitet mir. 5 Minuten noch. Tja, das ist eben Fimbulwinter. Du verstehst nicht. Ich werde aus der Welt gerissen. Was kann man tun? Etwas, das ich vermeiden wollte. Okay. Das hab ich vor 2,5 Stunden schon gehört. Ich habe wohl keine Wahl. Falki! Falki! Na dann los. Schau mich an. Du konntest die ganze Zeit über Odins Fluch umgehen. Lauf wie Picke. Nein. Ich entdeckte es, als ihr das Weltenreisen ermöglicht hattet. Sag mir lieber nicht, wie lange der Abschnitt dauert. Wie lange dauert er? Diese Gestalt ist äußerst einschränkend. So, wie lang war der Stream jetzt? Der war 4 Stunden 30. Das heißt, der Montagsstream, der ist auf alle Fälle schon mal runnergestreamt, den lassen wir ausfallen. Und nächsten Mittwoch hab ich spontan Bauchweh. Scheiße. Tschüss dann. Ihr glaubt, ich mach Witze. Gut. Okay, tschüss! So. Zurück zum Hauptmenü, leck mich doch am Arsch dann. Ich mag jetzt nimmer. Nimmer Zigaretten rein. So, bin ich sichtbar? Ich hab keine Ahnung. Leit, jetzt is Schluss, es is 12:30, leckt's mich am Arsch, verarschen kann ich mich selber. Ja, jetzt Schleiderzeit. Hepper mit dem Bubatz, Birger wo? Also der Abschnitt plus den Bossfight, der kommt, kann jetzt schon so 1 bis 1,5 Stunden dauern. Ja, dann machen wir's nächste Mal. Dann is mir auch wurscht. Wir spielen sowieso erst wieder in 4 Wochen. Is mir wurscht. Is mir wurscht. Da hab ich wieder nix mehr. Hab ich wieder nix zum Spielen in der Zeit. Steigt's mir am Hut mit eurem Schund. So schaut's aus. Ich hab mir jetzt e Kippen gewuddelt. So, da schalten wir zurück aus. Schaut gut aus. Auf in die nächsten 3 Stunden. Wie lang dauert der Abschnitt noch? Antwort alle. Antwort morgen. Es is 12:30. Wie lang haben wir jetzt da? 4,5 Stunden. Ich glaub, wir haben einige Meter gemacht. Einige Meter gemacht. Sehr gut, sehr gut. Gefällt mir sehr gut. Es is halt so dumm, dass die Abschnitte so lang sind, wo ich nicht, wie soll ich sagen, nebenbei jetzt was tun kann. Es is so behindert. Es is so behindert. Ganz, das nervt ein wenig, muss ich sagen. Dass ich mehr oder weniger dazu gezwungen bin, die ganze Zeit die Hauptstory zum Spielen und nicht zurück aus kann. Das nervt mich ein wenig. WoW und They Are Here Demo kannst spielen. They Are Here Demo spiel ich so schnell nicht nochmal. Das sag ich dir gleich schon, wie es ist. Meine Damen und Herren, jetzt schleichen wir uns ins Bett. Ich hab eigentlich gesagt so, ja, 10:30, 11 kann's werden. Jetzt is 12:30. Kannst mir am Arsch lecken. So schaut's aus. Hauptsache, wir haben die Abschnitte durch, das passt schon. Hilft eh nicht. Du, ganz ehrlich, wir haben jetzt halt vor 3 Wochen das letzte Mal gespielt und es ist einigermaßen wieder gegangen. Jetzt am Schluss sind wir noch schnell fünfmal gestorben. Aber mei. Ja, hast viel Meter gemacht, aber das Spiel mit Qualität hat nicht umsonst 70 Euro gekostet, dauert schon eine gute Zeit. Ja, um Gottes Willen, das ist mir schon, ich weiß, wie lang das dauert. Zeitmäßig. Ich mach das übrigens wie bei, das haben wir letztes Jahr um die Zeit, haben wir The Last of Us 2 gespielt, glaub ich, gell? Da hab ich's auch so gemacht. Ich hab auf YouTube einen Playthrough da, der dauert 18,5 Stunden und in einem Stück. Und da klick ich mich langsam viere bis zu der Stelle, wo wir jetzt grad waren. Und dann hab ich schön einen prozentualen Balken, wie viel wir noch vor uns haben, und dann kann ich's ungefähr abschätzen. Aber die haben normalerweise natürlich immer ein bisschen schneller, weil das, glaub ich, ein Durchgang ist, der da spielt, der kennt das Spiel auswendig. Also der macht alles First Try, geht straight da durch und fertig. Und ja. Aber ich hab einen ungefähren Richtwert, wie lang dass wir noch brauchen. Und wenn der da 18 Stunden braucht, dann brauchen wir wahrscheinlich so 22, 23, vielleicht 25, je nachdem. Je nachdem. Wir kommen eh gut vorwärts. Also ich bleib nicht ewig an irgendeiner Stelle hängen. Mal gucken. Aber ich hätt halt gerne einfach die Nebenquests in Ruhe gemacht, zum Leveln und zum Zeug verkaufen und mich durch die Menüs klicken und dass ich alle 2, 3 Tage einmal eine halbe Stunde spielen kann. Ja. Der Hellboy fragt, wie wäre es mit Diablo 4, mit dem neuen DLC? Ganz ehrlich, ich hör eigentlich nur mittelmäßig Gutes und es ist echt krass erstaunlich, wie dermaßen null mich Vessel of Hatred interessiert. Bin eigentlich großer Diablo-Fanboy, aber alles, was ich hör und alles, was ich seh, ist nicht recht viel Neues. So. Und bevor ich da jetzt wieder, es dät mi mit Sicherheit hucken, also um Gottes Willen, wer Spaß damit hat, hauen Sie rein. Für den Stream is das nix. Und ich wart auf Path of Exile 2. Das is der Grund, einer, unter anderem so ein Hauptgrund, warum ich's net spielen will. Weil wenn ich mir jetzt Vessel of Hatred kauf, dann spiel ich mit Sicherheit ein, zwei Charaktere in der aktuellen Season, das sind locker 100 Stunden. Und dann bin ich des Action-RPGs überdrüssig und dann hab ich keinen Nerv mehr für Path of Exile 2. Und das dät ich aber halt gern spielen. Ich glaub, das kommt, also zumindest der Early Access von Path of Exile 2, kommt, glaub ich, Mitte, Ende November irgendwann. Warte mal, da kann ich mal gucken. Das hab ich mir aufgeschrieben. Let me have eins look. Wir haben am 15. November, das kommt quasi 3 Tage nach dem Landi. Und da wären wir am Freitag, da kommt auch wieder ein Freitagsstream. Dann kommt die Woche darauf kommt wieder ein Freitagsstream, das ist dann mit Stalker 2, wenn das immer noch als Release-Datum 20. November passt. Und ja. Der nächste God of War Stream ist angedacht in eins, zwei, ja, in 4 Wochen. Ja, so leid's mir tut, in 4 Wochen. Denn in 2 Wochen kommt Black Ops 6. Das werden wir spielen am Release-Tag. Das ist Call of Duty, das haben wir noch da. Dann werden wir nochmal einen Horror Oktober abschließen in der letzten Woche, in der Halloween-Woche. Und dann werden wir wahrscheinlich Call of Duty nochmal weiterspielen, weil eine Kampagne spiel ich gern weiter, so ist's nicht. Und dann schauen wir mal. Von Haus aus drei Streams in der Woche, das war's. So haben wir mal angefangen. Aber da ich halt am Wochenende auch noch ein Leben habe, vor allem am Freitag, weil das der einzige Tag ist, wo wir einmal fortgehen können und wo wir was trinken können, über den Durst hinaus, weil wir haben ja alte Leute, wir brauchen ein bisschen länger, bis wir wieder nüchtern sind. Und darum geht nicht jeder Freitag. Und so ist es schön, schön abgewechselt, alle 2 Wochen freitags fortgehen und alle 2 Wochen Freitag ein Stream. Hab mir gedacht, du trinkst nichts mehr. Ja, ja, das hab ich auch gemeint. Das hab ich schon, weiß ich nicht, das red ich mir ein, seitdem ich 12 bin. Fast. Damals noch bis zu einem gewissen Alter, jedes Wochenende, teilweise dreimal. Und jetzt nimmer. Für COD natürlich einen René kontaktieren, selbstverständlich. Herr Müllschuster, merci für feins zu unterhalten und er von dem Pro-Gamer mit 4 Stunden ohne Topf. Ja, 4 Stunden lang haben wir nicht gestorben, in der letzten halben Stunde dafür dreimal, viermal. Oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei. Ja, beim Boss haben wir gestorben. Das lass ich auch durchgehen, die war auch nicht ganz einfach. Wenn du da einen Scheiß da wirft, ja, dann, mei, dann hast du halt manchmal Pech gehabt. Das mit den blauen Typen da am Schluss, das hab ich jetzt gar nicht verstanden. Die haben einfach irgendwann nur noch zugeprügelt. Ich hab gedruckt, aber es ist einfach nichts passiert. Beim Kratos dann nochmal. Naja, naja. So, jetzt schleichen wir uns ins Bett. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es war mir ein Fest. Ich hoffe, es war nicht zu lang. Ich möchte im Nachschau-Squad wissen, wer sich das Ganze angeschaut hat. Das waren jetzt halt 4 Stunden und 40 Minuten gleich. Es war mir ein Fest. Wir haben ein brachial gutes Spiel. Brauchen wir nicht schmatzen. Jetzt haben wir abgesehen davon, dass da schon wieder Sweet Baby Inc. reingeschissen hat und so weiter, aber gut. Drauf geschissen, sprichwörtlich. Wer weiß, wie oft dass wir die noch sehen. Wir werden sehen. Und dann dät ich sagen, sehen wir uns am Montag. Ab in den Discord, wer noch nicht drin ist. Jahresmerch nicht vergessen. Ich glaub, heut ist der letzte Tag mit versandkostenfrei. Wer noch ein Poster braucht, wer noch ein Vollbier-Squad-Logo braucht, irgendwo, T-Shirt, Pulli, den neuen Merch, was auch immer, hauen Sie hinein. Und dann dät ich sagen, es war mir ein Fest. Danke fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen, die Leute auf alle Fälle, die noch da sind. Stellen Sie sicher, dass Sie bitte noch den Daumen nach oben gedrückt haben. Danke für die ganzen Donations. Ich weiß, da haben wieder ein paar Leute halt völlig aus dem Ruder gelaufen. Luis zum Beispiel und andere Kandidaten. Danke natürlich auch an den Rest. Danke an die neuen Mitgliedschaften, da waren heute ein paar dabei. Schöne Grüße an alle, die vielleicht heute zum ersten Mal dabei waren. Da war heute mal ein Schweizer dabei und so weiter. Haben Sie ein schönes Wochenende. Sonntag im Discord gibt's auch noch die Ankündigung, was wir nächste Woche spielen. Und jetzt schleicht euch davon. Ich wünsche euch was. Ich mache einen leisen Tröt, weil ich glaub, Birgerin ist schon im Bett. Jahresmerch ab wann? Geplant ist Release am 1. Dezember. Ich hab schon angefangen damit, da hab ich jetzt gemütlich eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben Wochen Zeit. Aber nicht vergessen, der Landi kommt ja auch noch dazwischen. Und mal gucken, was die Zeit hergibt, wo ich mehr vorbereiten kann. Mal gucken. Wir werden sehen. So, und jetzt hauen Sie sich hinein. Birgerin im Bett, weiterspielen. Nix, okay, da lege ich mich jetzt dazu und schwanzel rein. Nein, natürlich nicht. Hauen Sie hinein bis zum Montag. Habe! Jetzt schaut's, dass du Land gewinnst. Habe die Ehre. So, mol des noch finden. Ich seh mich leider selber net. Ich kann keine dummen Fressen ziehen, wenn ich kei Beitel net seh von mir. Mein OBS is vor über einer Stund oder vor zwei hängen geblieben. Machen wir einfach so. Habe die Ehre.